Teil 1 von Die Ahnen, Band 1 von Gustav Freitag Dies ist eine LibriVox-Aufnahme. Alle LibriVox-Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es bei LibriVox.org Die Ahnen von Gustav Freitag, Band 1, Ingo und Ingraban Erstes Buch, Ingo Kapitel 1 Im Jahre 357 Auf der Berghöhe stand an dem Verhau, das die Wälder der Thüringe von den Katten schied, die junge Wächter und hütete den steilen Pfad, welcher aus den Gründen der Katten nach der Höhe führte. Über ihm ragte der Wipfel einer mächtigen Buche. Nach beiden Seiten lief der Grenzzaun den Kamm der Berge entlang. In dem dichten Gestrüpp blühten die Brombeeren und die wilde Rose. Die Jüngling trug den Wurfspeer in der Hand, auf dem Rücken am Riemen ein langes Horn. Nachlässig lehnte er an den Baum und horchte auf die Stimme des Waldes, dem pickenden Specht oder das leise Rasseln in den Zweigen, wenn sich ein Waldtier durch das Dickicht wand. Zuweilen sah er ungeduldig nach der Sonne und wandte den Blick zurück, wo hinter ihm in ferner Tallichtung Blockhäuser und Gehege für Herdenvieh lagen. Plötzlich bog er sich vor und lauschte. Auf dem Pfad vor ihm klang leiser Fußtritt. Durch das Baumlaub wurde die Gestalt eines Mannes sichtbar, der mit schnellem Schritt zu ihm heraufstieg. Der Wächter drehte den Riemen des Hornes und faßte den Speer zum Wurfe. Als der Mann aus dem Gehölz auf den freien Grenzrand trat, rief er ihn an, die Spitze des Wurfspeers entgegenhaltend. »Steh, Waldgänger, und singe den Spruch, der dich von meinem Eisen löst!« Der Fremde schwang sich hinter den letzten Baum seiner Seite, streckte die geöffnete Rechte vor sich und sprach hinüber. »Ich grüße dich friedlich! Ein Landfremder bin ich! Unkundig der Losung!« Misstrauisch rief der Wächter ihm entgegen. »Du kommst nicht wie ein Häuptling mit Ross und Gesinde! Du trägst nicht den Heerschild eines Kriegers! Auch schänzt du nicht ein wandernder Krämer mit Pack und Karren!« Und der Fremde rief zurück, »Weit komme ich her über Berg und Tal! Mein Ross verlor ich im Wirbel des Stromes! Ich suche das Gastrecht in deinen Höfen! Bist du ein wildfremder Mann, so musst du harren, bis meine Genossen dir das Land öffnen! Unterdessen gib mir Frieden und nimm ihn von mir!« Die Männer hatten einander mit scharfen Augen beobachtet. Jetzt lehnten sie ihre Speere an die Grenzbäume, traten in den freien Raum und boten die Hände. Beim Handschlag prüfte einer des anderen Antlitz und Gebärde. Der Wächter blickte mit ehrlicher Bewunderung auf den mächtigen Arm des Fremden, der wenige Jahre älter war als er selbst, auf die feste Haltung und die stolze Miene. »Nicht mühelos war der Schwertkampf mit dir auf grünem Rasen«, sagte er treuherzig. »Ich bin fast der längste Mann unserer Medbank, und doch muss ich zu dir hinaufsehen. Sei gegrüßt unter meinem Baume und Ruhe, in der ich deine Ankunft verkünde.« Während der Fremde sorglos der Einladung folgte, hob der Wächter sein Horn an den Mund und blies einen lauten Ruf in die Täler seines Volkes. Die wilden Klänge tönten im Widerhall von den Bergen. Der Wächter schaute nach den Hütten der fernen Lichtung und nickte zufrieden mit dem Kopf, denn um die Häuser wurde eine Bewegung sichtbar. Nach kurzer Zeit eilte ein Reiter der Höhe zu. »Nichts über einen starken Hallers Auerhorn«, sprach er lächelnd, und glitt neben dem Fremden in das Heidekraut, während sein schneller Blick den Aushau des Waldes entlang und in das fremde Tal vor ihm flog. »Sprichwanderer! Ist vielleicht ein Verfolger auf deiner Fährte, oder hast du sonst Krieger im Walde gesehen?« »Nicht schallt im Walde, als was hineingehört«, versetzte der Fremde. »Kein Spürer der Katten achtete auf meinen Pfad seit sechs Nächten und Tagen.« »Die Söhne der Katten kommen blind zur Welt, wie junge Hunde«, rief der Wächter verächtlich. »Dennoch meine ich, dass du dich gut auf Waldversteck verstehst, wenn du ihre Wachen vermieden hast.« »Von mir war Licht, hinter mir Finsternis«, antworte der Stolz der Fremde. Der Wächter sah mit Anteil auf den Mann. In dem gebräunten Antlitz war jetzt deutlich die Erschöpfung zu sehen. Der Leib lag schwer gegen den Baumstamm. Eine Weile überlegte der Wächter. »Hattest du die Rache, der Katten zu fürchten? So hast du wohl auch tagelang Feuer und Rauch entbehrt und üble Reisekost gefunden. Denn der Wald bietet jetzt nicht einmal Bären und wilde Frucht. Sieh, ich gehöre zur Bank des Häuptlings. Nicht weiß ich, ob er dir sein Brot und Salz reichen wird. Aber hungernden Mann im Wald mag ich nicht schauen. Nimm und iss aus meinem Ranzen.« Der Wächter griff hinter dem Baum, holte eine Tasche von Dachsfell hervor und bot darin Schwarzbrot und Fleisch. Der Fremde sah ihn dankbar an. Aber er schwieg. Da hielt ihm der Wächter ein kleines Horn entgegen, öffnete den Holzdeckel und mahnte freundlich, »Nimm auch das Salz. Unter dem Baum ist mein Heimwesen. Hier bin ich der Wirt.« Der Fremde fastete nach. »Gesegnet seid ihr, die Gottesgabe. Wir sind Freunde.« Er aß kräftig. Die Jüngling sah ihm zufrieden zu. »Wenn die milde Sonne ihre Strahlen durch das Baumlaub sendet, dann ist ein Wächteramt froher Dienst,« begann der Fremde endlich das Gespräch. »Wenn aber der Wald tobt in der Sturmnacht, dann bedarf der Waldhüter Mut.« »Der Grenzrhein hier ist den guten Göttern des Volkes geweiht,« versetzte der Wächter. »Von beiden Seiten rinnen die heiligen Quellen hinab in die Täler. Wir Waldleute aber sind vertraut mit dem Nachtgesang der Bäume.« »Du bist jung an Jahren«, fuhr der Fremde fort. »Dein Herr schenkt dir großes Vertrauen, dass er dem Einsamen die Sorge um die Landesmark überläßt.« »Es stehen der Männermeer an dem Grenzzaun«, erklärte der Wächter. »Wir besorgen wenig von einem Einbruch der feindlichen Haufen durch den Bergwald, denn schwer wird es, dem Fuß des Fremden über Fels und Waldbach in die Gehege zu dringen.« »Aber das Gerücht kündet, dass vor kurzer Zeit ein heißer Krieg an der Römergrenze entbrannt ist, zwischen den Alemannen und dem Cäsar, den sie Julianus nennen, und vor zehn Tagen fuhr bei uns zur Nachtzeit das wilde Herr des Gottes durch die Luft. Er sah scheu in die Höhe. Seitdem waren wir die Landesmark.« Der Fremde wandte das Haupt und blickte jetzt zum ersten Mal hinüber nach dem Heimatland seines Gefährten. In vielen Reihen zogen sich die lang geschwungenen Berghöhen hintereinander, quer durch führt ein tiefes Tal. Da, wo es sich zu der Lichtung erweiterte, glänzt im Sonnenlicht der Schaum des Waldbachs. »Und jetzt lass mich wissen, Gutgesell, wessen Zeichen du trägst und wohin deine Weisung mich führt. In allen Tälern, welcher dein Auge sieht, und weiter bis in die Ebene hinab, waldt das Häuptling Herr Answald, der Sohn Ionfrieds, welchem auch ich diene. In der Fremde vernahm ich, dass ein großer König über das Volk der Thüringer herrscht, sie nannten ihn König Bissino, versetzte der Wanderer. »Du hast das Richtige gehört,« bestätigte der Jüngling. »Aber dies Waldland hier ist frei unter seinem eigenen Herrengeschlecht, seit alter Zeit, und der große König des Landes ist zufrieden, dass wir ihm die Kränze hüten und jedes Jahr Ross an seinen Hof senden. Wenig sorgen wir Waldleute um den König, und unser Herr Answald geht nur selten zu Hofer nach der Königsburg. »Und zählt König Bissino eure Rinderherden nicht, die ich dort bei den Hütten sehe?« fragte der Fremde wieder. »Hm, es war einmal Waffenlärm in den Dörfern, weil der König seine Eber unter unseren Eichen mästen wollte. Auch kam dem König das Gelüst, den wilden Ochs in unseren Wäldern zu jagen, aber man hat nichts mehr davon gehört.« Der Fremde sah ernsthaft in das Tal hinab. »Und wo ist der Hof deines Herrn?« Der Wächter wies die Tallücke entlang. Er liegt am Ausgang der Berge, für einen schnellen Wanderer drei Stunden Tal ab. Uns aber trägt ein Ross von der Weide in kürzerer Zeit dorthin. »Hörst du den Hufschlag?« »Das Horn hat meinem Gesellen verkündet, dass ein Fremder zu geleiten ist. Der mich ablöst, kommt.« Den Bergweg trabte ein Reiter herauf, ein stattlicher Jüngling, dem Wächter ähnlich an Antlitz und Gebärde. Er schwang sich vom Pferde und sprach leise mit seinem Gefährten. Der Wächter übergab ihm das Horn, warf die Ledertasche über die Schulter und bot das Pferd dem Fremden. »Ich folge deinem Schritt,« sagte dieser ablehnend. Er grüßte mit Hand und Haupt den neuen Wächter, der ihn neugierig betrachtete, und wandte sich mit seinem Führer dem Tale zu. Steil abführte der schmale Pfad zu dem gewundenen Lauf des Gießbaches, zwischen Baumriesen, deren lange Moosbärte grausilbern im Sonnenlicht glänzten, über Wurzeln, die wie riesige Schlangen auf dem Weg lagen und sich in hohem Bogen wandten, wo das Geröll, welches erdem unter ihnen lag, vom Wasser fortgespült war. Am Rand des Baches hemmte Treibholz und gehäufte Menge trockener Binsen. Dort hatte im Frühjahr die Wucht des Wassers geworfene Stämme an die Seite gefegt, dass sie wild durcheinander lagen mit entlaubten Ästen. Aber das Messer der Waldleute hat einen schmalen Weg durch das Gewirr der Reiser gehauen. Mit beflügeltem Schritt eilten die Männer Tal ab. Sie sprangen in weitem Schwunge von Stein zu Stein, von Baum zu Baum, vorauf der junge Wächter. Oft schwang er sich hoch durch die Luft, wie ein Federball im Wurfer, Tal abgesendet, lustig hüpft. Und wo ein breites Rinnsal den Gang hinderte, wiederholte er den Sprung nach rückwärts, um seinem Gefährten Mut zu machen. Dem Ross hatte er den Zügel über den Hals geworfen. Folgsam wie ein Hund sprang es dem Mannen nach. Auch dem Hengst war der unebene Weg zum Spieler. Zufrieden maß der Wächter mit den Augen einen starken Schwung, den der Fremde über den Gießbach getan hatte und betrachtete darauf die Fußtritte auf dem weichen Grund. Du schreitest mächtig für einen müden Mann, sagte er. Mich düngt, du hast wohl schon früher weite Sprünge auf blutiger Heide gewagt. An deiner Spur sehe ich, dass du von unserem Volke bist, denn die Spitze des Fußes strebt auswärts und stark drückt er Ballen. Vor dem hielt ich dich nach deiner Rede für einen fremdländischen Mann. Hast du einmal Römertritte geschaut? Sie schreiten mit kleinem Fuß und kurzem Schritt auf ganzer Sohle wie müde Leute. So sagen auch unsere Männer, die im Westen waren. Ich habe bisher nur waffenlose Händler des schwarzhaugen Volkes gesehen, fügt er entschuldigend hinzu. Mögen die Schicksalsfrauen den Römerfuß von eurem Grunde fernhalten, antwortete der Fremde. Du sprichst wie unsere Alten. Wir Jungen aber denken, kommen sie nicht zu uns, so kommen wir wohl zu ihnen. Denn wundervoll soll ihr Land sein, alle Häuser von buntem Stein, das ganze Jahr mildes Sonnenlicht und im Winter grüne Erde. Der süße Wein, gemeiner als Dünnbier, von Silber die Sessel und Bänke. Die Mädchen tanzen im Goldschmuck und Seiden im Gewand, und der Krieger ist ein Herr der ganzen Pracht. Vergebens erwartete der Wächter die Antwort des Fremden. Sie schritten eine Weile stumm nebeneinander. Endlich fasste der Jüngling das Rost beim Zügel. Hier wird die Talfahrt wegsamer. Steig auf, dass wir vorabends ans Ziel kommen. Der Fremde legte die Hand auf den Widerriss des Pferdes und sprang wuchtig in den Sitz. Der Führer nickte zufrieden und pfiffleise. Das Rost trug den Reiter in großen Sätzen teilab. Der Jüngling lief zu Fuß nebenher, seinen Speer schwingend und bisweilen dem Rost zujauchtend, welches dann den Kopf zu ihm wandte und zur Antwort wierte. Wer sind die Weiber dort in hellen Gewändern? fragte der Fremde, als sie nahe der Lichtung auf einer Höhe anhielten und in das Gehege sahen. Hui, rief der Wächter, die Mägde vom Herrnhofer sind gekommen. Dort ist Friedas braune Kuh. Hörst du die schöne Schelle, die am Hals erhängt? Und dort ist das Mädchen selbst. Sein gerötetes Gesicht verriet, dass ihm die Begegnung erfreulich war. Sieh die alten Hütten, in ihnen wohnt der Rinderhirt. Im Sommer ziehen die Rinder des Dorfes auf Waldweide und unsere Mädchen kommen und holen die Arbeit des Kellers nach dem Herrnhofer. Dort drüben aber im Buchenwalde haust der Schweinehirt mit seinem Volk. Es gibt nicht schönere Mast im Lande, so weit die Sonne scheint. Sie betraten die Lichtung. Der Wächter entfernte die Stangen, welche den Eingang zum Rinderpferch verlegten und der Fremde ritt in den umhegten Raum, wo die Kühe brüllend umherliefen, während die Frau des Hirten mit ihren Mägten das Milchgerät zum kühlen Keller trug, der aus Stein und Moos gefügt, abwärts von der Sonne lange Reihen der Milchschüsseln bewahrte. »Gutes Glück, Fremdling!« rief der Wächter. »Unser Herrenkind Irmgard ist selbst hier, um nach der Herde zu sehen. Wie zieh die Holt, so kannst du guter Pflege gewärtig sein.« »Welche ist es, die du mit Namen nennst?« fragte der Fremde. »Dort befiehlst du den Mägten. Du kennst sie leicht heraus.« Die Jungfrau stand bei dem Karren, der mit zwei Stirn gespannt den Gewinn der Milchkammer zum Herrenhof fahren sollte. Festgeschlagene Butter in Fässern vom Holz des wilden Pflaumenbaums und kümmelgewürzten Käse in grüne Blätter gepackt. »Geh zu, ihr Gesell, und künde, dass ein Fremder bittend naht. Ich scheue mich, das Kind deines Herren anzureden, solange mir der Vater nicht den Herdsitz gestattet hat. Und da du freundlich gesinnt bist, sprich gut von mir, soweit du vermagst.« Der Fremde sprang vom Pferde und neigte sich der Jungfrau aus der Ferne. Frei ringelten die gelben Locken um ihre hohe Gestalt. Sie umsäumten die kräftigen Formen des jugendlichen Antlitzes und fallten lang herab bis an die Hüften. Ein silberbeschlagener Gürtel hielt das weiße Linnengewand zusammen. Darüber trug sie ein kurzes Oberkleid von feiner Wolle, zierlich mit der Nadel gestickt, über dem Handgelenk der nackten Arme goldene Ringe. Aus großen Augen sah sie nach dem Fremden hinüber und erwiderte mit leisen Kopfnicken den ehrbietigen Gruß. Der Wächter trat zu dem Herrenkind. »Der Fremde suchte eine Ecke an unserer Bank und eine Herdstelle für sein wegemüdes Haupt. Ich geleite ihn zum Hofer, dass der Herr über sein Schicksal entscheide. Wir geben dem Wanderer Rast, den die Götter uns senden. Wer er auch sei, ob gut oder arg, der bittend unserem Herde naht, drei Tage hat er gemach. Dann fragt der Vater, ob er ein gerechter Mann ist und unseres Daches nicht unwert. Denn du weißt es ja selbst, Wolf, viel wildes Volk zieht Elend durch das Land und trägt den Fluch, der an seinen Schritten haftet, in das Haus des ehrlichen Mannes. »Er sieht aus wie einer, der sich ehrlich hält gegen Freund und Feind,« sprach der Wächter. Die Jungfrau warf einen flüchtigen Blick auf den Fremden. »Wenn er sich so bewährt, wie du sagst, so mögen wir uns seiner Ankunft freuen. Reich ihm den Grug mit Milch, Frieda.« Der Fremde trank und als er den Grug dankend an Frieda zurückgab, sagte er, »Segen über deine milde Hand. Der erste Gruß im Lande war willig von warmherzigen Manne geboten. Der zweite hier sei mir eine Verkündigung, dass ich auch im Herrenhause den Frieden finde, nachdem ich mich so leidvoll sehne.« Unterdessen hatte der Wächter für sich eins von den Rossen eingefangen, welche in besonderem Gehege sprangen. Während es sich anschickte, aufzusitzen, trat die Rotwang der Friede zu ihm. »Glück hattest du, Wolf, im Schlafe«, spottete sie. »An dem Grenztorn ist, da du ruhest, ein fremder Vogel hängen geblieben. Wie war dein Schlummerwächter auf dornigem Lager?« Die Eule ließ mich nicht schlafen. Sie stöhnt über Frieda, die bei Nacht im Zaune steht und rüttelt, um zu erfahren, von wann in ihr ein Haus erkommen wird. Ich aber sah einen Stieglitz auf dürrem Strauch, der sammelte alte Distelwolle zu einem Ehebett für den reichen Wolf. »Und ich weiß, eine Stolze«, versetzte Wolf zornig, »welche Pfeilchen zertrat, die sie suchen sollte und dabei in die Nesseln fiel.« »In die Nesseln deines Ackers nicht, du dummer Wolf«, versetzte Frieda zornig. »Ich kenne eine, der euch den Ball nicht zuwerfe beim nächsten Reigen«, antwortete Wolf. »Wenn der Wolf tanzt, fliegen die Gänse auf den Baum und lachen«, spottete Frieda. »Winde dir ein Kränzlein aus Haferstroh, Jungfer Gans«, rief Wolf vom Pferde zurück und trabte abwärts mit dem Fremden, der sich zart fühlend auf die Länge eines Speerwurfes von diesem Wechselgespräch entfernt hatte. »Er ist ein unartiger Knabe«, klagte Frieda, der Herrin. »Aus dem Walde schallte zurück, warst du hineingerufen«, antwortete diese lachend. Und dem Fremdenreiter nachsehend fuhr sie fort. »Er sieht aus, wie ein Herr über viel Volk.« »Und doch ward sein Buntschuh zerrissen und die Jacke so reisemüde«, sagte Frieda. »Meinst du, dass der Fels nur die Füße des armseligen Wanderers schneidet? Wer weit herkommt, von dem glauben wir, dass er viel gesehen hat und viel gewagt. Es tut uns leid, wenn er ein arger Mann geworden ist aus Begehrlichkeit und Not, und wir wollten ihm gern Frieden geben, wenn wir es vermöchten.« Ende von Teil 1 Gelesen von Julia Niedermeier Teil 2 von Die Ahnen Band 1 von Gustav Freitag Dies ist eine LibriVox-Aufnahme. Alle LibriVox-Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es bei LibriVox.org Kapitel 1 Abschnitt 2 Die Sonne ging zur Rüste von der Hähne von der Hähne hören kann. Vor ihnen lag im Abendlicht das Dorf, von Graben und baumbesetzten Wall umschlossen. Durch die Lücken der Bäume sah man hier und da die weißen Giebel unter braunem Strohdach und kleine Rauchwölkchen, die aus den Dächern aufstiegen. Seitwärts vom Dorfe erhob sich auf kleiner Anhöhe der Herrenhof, mit besonderem Pfahlwerk und Graben umgeben. Über die zahlreichen Häuser und Stelle des Hofes ragte hoch das Dach des Saals, der First mit schön geschnitzten Hörnern. Auf dem Wiesengrund vor ihnen übte sich eine Schar Knaben im Kampfspiel. Sie hatten ein hohes Gerüst gestellt und schwangen sich der Reihe nach hinauf und jauchzend wieder herab. Als die Reiter nahten rannte der Haufe an den Weg und starrte trotzig auf den fremden Mann. Der Wächter rief einen Knaben und sprach leise zu ihm. Der Knabe flog wie ein junger Hirsch in großen Sprüngen dem Herrenhofe zu, während die Reiter mit Mühe den Schritt ihrer unruhigen Pferde bändigten. Auf der Dorfstraße tanzten im Staube die kleinen Kinder den Ringelreigen, die Knaben nackt bis auf die Wolljacke, die kleinen Mädchen im weißen Hemde. Sie stapften barbeinig im Staube und sangen. Der Ring löste sich, als die Reiter herankamen. An den Luken der Dorfhäuser wurden Frauenköpfe sichtbar, aus jeder Tür sprang ein Schar blauäugiger Kinder. Auch Männer traten an die Tür und musseten mit Falkenblick das Aussehen des Fremden. Und der Wächter verfehlte nicht, seinen Begleiter zu ermahnen, dass er hierhin und dorthin schaue und die Hausbewohner vom Pferde grüße. Denn, sagte er, freundlicher Gruß öffnet die Herzen und du magst die Gunst der Nachbarn bald gebrauchen. Unterdessen war der Knabe in den Herrenhof gelaufen. Fürst Answald saß in der Holzlaube, dem schattigen Vorbau des Herrenhauses. Er selbst war ein hoher Mann, breitschultrig, mit offenem Antlitz unter seinem grauen Haar. Er trug die wollene Hausjacke über dem Hemde mit Biberfell besetzt, seine Lederstrümpfe mit wunden Riemen geschnürt und nur die würdige Haltung und die Ehrfurcht, mit welcher die anderen zu ihm sprachen, ließen erkennen, dass er der Wirt war. So saß er umgeben von seinen Bankgenossen und schaute zufrieden auf zwei wohlgenährte Stiere, welche von den Knechten vorbeigetrieben wurden, weil sie, so Opfertieren ausgewählt waren, für ein bevorstehendes Festmahl der Landgenossen. Der Knabe drängte sich behennt an einem alten Mann mit kluben Gesichter, der zu Linken des Häuptlings stand und den Worten des Herrn höflich Antwort zu geben wusste und kündete leise seine Botschaft. Der junge Wolf führt einen Fremden her, berichtete der Alte auf den fragenden Blick des Herrn. Der Mann kam ohne Geleit der Katten, ohne Ross und Kriegskleid, ein einzelner Mann aus dem Elend. Er sucht das Gastrecht. Bereitet ihm den Gruß in der Halle, befahl Herr Answald gleichmütig und gab seinen Mannen ein Zeichen, dass sie sich entfernten. Und zu seinem Vertrauten sprach er Mit Sorgen sehe ich die fremden Sträuche. Seit am Rhein der Römerkrieg aufgebrannt ist, fliegen heiße Funken durch das Land und manche Gesell, der Gewalttat gelitten, schweift durch die Länder und übt Frevel in bitterem Hasse. Kommt er als Flüchtling aus dem Süden, so mag er Kunde wissen von dem Römerkrieg. Er mag auch römische Untreuen das Land tragen und welches Sitte schleicht wie eine Pest durch unsere Täler. Sie hat die Burgen der Könige mit Übermut gefüllt. Auch unsere Herren möchten in Purpurkleide prangen und schurkische Leibwächter füttern, die ihr Messer dem freien Mann in den Rücken stoßen, wenn sein Antlitz ihrem Herrn verleidet ist. Doch komm, wer auch der Fremde sei, was ein darbenden Mann gebührt, soll ihm werden. Du aber sorge, durch kluge Rede, sein Geheimnis zu ergründen. Der Häuptling trat in das Haus und setzte sich auf den Herrensitz, der, geschnitzt aus Eichenholz, der Tür gegenüber stand, belegt mit dem schwarzen Fell eines jungen Bären. Die Füße des Herrn ruhten auf einem Schemel, in der Hand hielt er den weißen Herrenstab. Draußen am Hoftor stiegen die Reiter ab, der Fremde lehnte seinen Speer an den Pfosten und setzte sich schweigend auf den Sitz außerhalb des Tores. Der Sprecher trat heraus und lud ihn mit feierlichem Gruße vor den Herrensitz. Der Fremde trat hoch aufgerichtet auf die Schwelle des Hauses. Er und der Häuptling blickten einander einen Augenblick forschend an und beiden gefiel, was sie sahen. Heil dir, Fürst Answald, Irmfrieds Sohn. Heil sei auch dir, klang es vom Herrensitz zurück. Spende wegemüdem Mann den Trunk aus deinem Born, die Frucht von deiner Flur, den Schirren deines Daches. Ich komme freundlos, heimatlos und schutzlos zu deinem Herde. Verleihe mir, was dem Wanderer das Gastrecht deines Volkes gewährt. Hildebrand brach vor und sprach, Der Fürst verleiht dir nach des Volkes Brauch drei Tage Rast, drei Tage Kost. Dann fragt der Fürst das Volk nach seinem Willen. Tragt ihm den Sitz zum Herd, ihr Knaben, und bietet ihm die Gaben der Götter. Drei Jünglinge trugen das Gerät, der eine den Schemel, auf dem der Fremde niedersaß, der andere in zwei Schalen Brot und Salz, der dritte einen Holzkrug mit dunklem Bier gefüllt. Dieser bot den Trunk zuerst dem Fürsten, der den Krug mit den Lippen berührte, dann dem Fremden. Darauf gab der Sprecher dem Gefolger einen Wink und alle verließen den Raum. Und jetzt, Wanderer, begann Hildebrand zu den Füßen des Fürsten niedersitzend mit vertraulichen Worten, da du Sicherheit gewonnen hast für Leib und Glieder, so gib auch uns Bericht, soweit du vermagst, wenn du etwas hinter unseren Bergen geschaut und gehört hast, was uns zum Nutzen sein kann und dir nicht zum Schaden. Denn es ist sorgenvolle Zeit und der vorsichtige Wirt müht sich, Kunde zu holen von bewanderten Männern. Willst du erzählen, wenn die Götter dir verliehen haben, dass sich deine Worte willig auf der Zunge zueinander fügen? Oder soll ich fragen, was zu erfahren uns Not tut? Der Fremde erhob sich. Ich trage Kunde, die das Herz der Männer bewegt. Nicht weiß ich, ob sie euch Freude bereitet oder Trauer. Eine Schlacht ist geschlagen, die größte seit Menschen gedenken. Die Wölfe heulen auf der Wallstadt und die Raben fliegen über das Gebein der Alemannen, denen unser Gott den Sieg versagt hat. Die Franken haben dem Römer die Schlacht gewonnen. Die Könige der Alemannen, Knodomar und Athanarich sind gefangen. Mit ihnen viele Königskinder. Die Herrschern des Cäsar brennen in den Tälern des Schwarzwaldes bis an den Main und treiben die Gefangenen zuhauf. Der Cäsar ist mächtig geworden über das Grenzland. Man sagt, dass die Katten Gesandte in sein Lager geschickt haben, um ein Bündnis zu bieten. Ein tiefes Schweigen folgte diesen aufregenden Worten. Fürst Answald sah finster vor sich nieder. Auch Hildebrand hatte Mühe, seine Bewegung zu verbergen. Wir haben Frieden mit Römern und Alemannen, sagte er endlich vorsichtig. Und der Thüring fürchtet nicht die Macht des Cäsar. Du selbst aber warst, wie ich erkenne, in der Nähe, als die Schlacht geschlagen wurde. Und du hast seitdem die Dörfer der Katten gemieden, die doch, wie du sagst, den Römern wohl geneigt sind. Ich frage dich nicht, wem du den Sieg gewünscht hast. Ich gebe Bescheid ohne Frage, rief der Fremde stolz. Ich habe nicht Römersold genommen. Ein Strahl von Wohlwollem brach aus den Augen des Häuptlings. Du bist kein Alemanne, sagte er. Du bist nach deiner Sprache von den Kindern unseres Gottes, die fern im Osten wohnen. Ein Vandale von der Oder versetzte der Fremde rasch. Es ist ein weiter Weg von deinem Heimatland bis zu der Wallstadt am Rhein, Wanderer. Hat auch dein Volk seine Krieger in den Streit gesendet? Ich kam an den Rhein, ohne meine Landgenossen. Ein schweres Geschick trieb mich aus meiner Heimatflur. Ein schweres Geschick bereitet ein Gott oder des Mannes trotziger Mut. Möge dein Herz nicht bedrücken, was dich aus der Heimat gescheucht hat. Der Fremde neigte dankend das Haupt. Das Gast des Sorge ist, dass er seinem Wirt gefalle. Verzeih, wenn ich suche, was dir den Fremden vertraulich macht. Ich habe in meiner Heimat ein Lied des Sängers gehört, das zu der Väter Zeit ein Held aus Thüringeland unter den Kriegern meines Volkes gegen die Römer kämpfte, weit südwärts an der Donau. Irmfried war sein Name. Der Fürst richtete sich im Sessel hoch auf und sprach, seine Hand lag segnend auf meinem Haupt, er war mein Vater. Blutbruder wurde einem Krieger meines Volkes, als der Fürst aus meiner Heimat schied, zerbrach er mit starker Hand ein römisches Goldstück und ließ die Hälfte zurück, da sie ein Zeichen der Gastfreundschaft für spätere Geschlechter sei. Ist die eine Hälfte des Goldstücks dein, so ist die andere mein. Er hielt das helle Goldblech dem Fürsten hin. Herr Answald fuhr heftig vom Stuhle und prüfte das Stück am Licht. Still, rief er gebietend. Keiner spreche ein Wort. Geh, hilde Brandt, und trage deiner Herrin das Wahrzeichen, dass sie es an die andere Hälfte halte und sage ihr, dass sie allein sei, wenn ich einen Fremden zu ihr führe. Hilde Brandt eilte hinaus. Der Wirt trat nahe an den Gast und betrachtete ihn erstaunt vom Kopf bis zum Fuß. Wer bist du, Mann, der mir so hohen Gruß in das Haus trägt? Und freudig fuhr er fort. Nicht tut es Not, das Zeichen zu suchen, seit du die Schwelle betratest, hast du mir das Herz erregt. Komm, Held, dass du mir da deinen Namen kündest, wo die beiden Hälften des geheimen Zeichens sich zusammenfügen. Er schritt eilig voran, der Fremde folgte. In ihrem Gemach stand Frau Gundrun, die Fürstin, und hielt die beiden Hälften des Goldstücks aneinander. Hier sind zwei Ehren von einem Halme, rief sie dem Gemahl entgegen. Was du mir sandest, ist König Ingberts Zeichen. Und der, der sich dem Knie der Herrin naht, sprach der Fremde, ist Ingo, König Ingberts Sohn. Langes Schweigen folgte dem Ausruf. Die Hausfrau sah scheu auf den stolzen Krieger, auf das edle Antlitz, die königliche Gestalt, und sie neigte sich tief zum Gruß. Der Fürst aber rief, bekümmert, Oft habe ich gewünscht, das Antlitz der Gastfreunde zu sehen, der erlauchten Helden aus Göttergeschlecht. Von reichem Hofhalt hat mir der Vater erzählt, von mächtigern Gefolge in glänzendem Stahlhemd. Aber anders fügten die hohen Gewalten das Wiedersehen. Im Wanderkleide, als werbenden Fremdling, schau ich den großen Volkskönig, und Schrecken fühle ich im Herzen. Gutes bedeute die Stunde, wo ich da in Antlitz schaue. Dennoch gedenke ich, dass ich dir ehrbar meine Treue erweise. Ich aber komme nicht als Glücklicher zu dir und der Herrin, sprach Ingo ernsthaft. Ein Flüchtling bin ich. Und nicht will ich, mein Schicksal hehlend, deinen Schutz erschleichen. Aus der Heimat bin ich getrieben von dem eigenen Ohm, der nach des Vaters Tode dem Knaben die Krone nahm. Mühsam haben getreue Männer mich geborgen, bis ich zum Manne wuchs. Gefahr ist mein Los. Des Königsboden sind mir gefolgt von Volk zu Volk. Sie boden Geschenke und forderten meinen Leib. Mit dem kleinen Haufen der Getreuen fuhr ich zum Kampf der Alemannen. Ihre großen Könige waren mir hold. Am Schlachttag führte ich einen Haufen ihres Volkes. Jetzt suchte Cäsar siegestolz nach denen, die sich ihm nicht barfuß unterwerfen. Weit reicht seine Macht in den Königsburgen. Ich sah die Boten deiner Nachbarn, der Katten, mit dem Friedenszeichen zum Rhein reiten. Und ich bin darum sechs Tage und Nächte heimlich auf Wolfes Pfad durch ihre Gaue gezogen. Fast ein Wunder war's, dass ich ihnen entran. Das sollst du wissen, bevor du sprichst. Sei Ingo mir willkommen. Der Wirt stand unsicher und suchte das Auge seiner Hausfrau, welche in dem Sessel saß und vor sich niederblickte. Was ehrlich ist und was die Eide gebieten, das tue ich, sagte Herr Answald endlich. Und die Wolke wich von seinem Antlitz. Sei mir willkommen, Ingo, Königssohn. Edlen Sinn verrätst du, Held, begann die Fürstin, dass du dich scheust, Gefahr in den Hof deines Gastfreundes zu leiten. Uns aber ziemt zu erwägen, wie wir zugleich dir Treue erweisen und unsere Höfe vor der Gefahr beschützen. Weit schallt der Name eines Königs durch die Lande und viele Feinde umlauern den Helden, der unter Krone geht. Du selbst hast es leidvoll erfahren. Drum meine ich, nur Vorsicht hilft dir und uns zum Heile. Und darf ich meinen Hausherren treue Meinung sagen, so dünkt mir gut, dass dein Gast unbekannt in deinem Hause weile und keiner von seiner Herkunft wisse, als du und ich allein. Soll ich im eigenen Hause den Wertengast verstecken? rief der Wirt unwillig. Ich bin kein Diener, nicht des Cäsars, nicht der Katten. Auch der König der Thüringe speist seine Mahlzeit gern aus den goldenen Schüsseln, welche Römerkunst gefertigt hat, fuhr die Hausfrau fort. Hüte dich, des Königs Argwohn zu wecken. Der Gast stand unbeweglich und vergebens suchte die Fürstin, seine Meinung zu erkennen. Schwer ist es, edles Blut im Dienerkleid zu bergen, wandte er ans Wald ein. Auch Held Siegfried, von dem der Sänger meldet, stand im Knechtsgewand am Amboss. Und schlug zuletzt den Amboss in den Grund und den Schmied dazu, rief der Wirt. Sprich, Ingo, selbst. Wie willst du, dass wir dich halten? Ich bin der Flehende, antwortete der Gast mit Selbstüberwindung. Und darf nicht hadern, ob du hoch, ob du niedrig mich rein willst unter den Genossen deiner Bank. Meines Namens berühme ich mich nicht, aber ich berge ihn nicht. Und zu ruhmloser Arbeit wirst du mich nicht stellen. Er meint wie ich, rief der Fürst. Stets fürchten Helden Minderung ihrer Ehre, sprach lächelnd die Fürstin. Was ich bitte, ist leicht gewährt. Nur kurze Zeit lasst dir das Gewand gefallen, welches wir dem Fremdling im Hofe spenden. Unterdes wirbt dir mein Herr im Volk gute Meinung. Nicht ewig wird der Kriegsruf an der Grenze. Dem Cäsar wird's an neuem Streit nicht fehlen. In wenig Monden ist das Geräusch verheilt. Indes gelingt's wohl auch, den König zu gewinnen. Ich will's bedenken bis zur Nacht, sprach der Wirt. Denn klug rät, meine Hausfrau, und oft habe ich ihren Rat erprobt. Bis dahin hülle dich, o Held, in demutsvolles Wesen. Denn vertraue mir, mit bedrängtem Herzen ersehne ich den Tag, wo ich in offener Halle künden kann, was deine und meine Ehre fordert. So verließen die Männer der Herrin Kammer. Als er ab am Abend der Hauswirt auf seinem Lager niedersaß, rief er unbillig. Mir frisst's am Herzen, dass ich ihn sehen soll zuunterst an der Bank. Aber die Fürstin antwortete leise. Erst prüfe doch, ob er auch wert ist deines Schutzes. Denn ungewöhnlich ist es fremden Art und freudenlos sein Schicksal. Sein Geheimnis bergen wir vor jedem und auch vor ihrem Gott, unserem Kind. Ende von Teil 2 Gelesen von Julia Niedermeier Teil 3 von Die Ahnen Band 1 von Gustav Freitag Dies ist eine LibriVox-Aufnahme. Alle LibriVox-Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es bei LibriVox.org Kapitel 2 Das Festmahl Im Hofe des Fürsten wurde den Landgenossen das Fest gerüstet. Die Hausfrau schritt mit den Mägden durch die Räume, wo die Vorräte der Küche bewahrt wurden. In langer Reihe hingen dort die Schinken, runde Würste und in rauchgedörrte Zungen der Rinder. Sie freute sich des guten Vorrats, ließ abheben für die Küche und befahl den Mägden, in die besten Stücke ein Zeichen zu ritzen, damit der Vorschneider diese den Tischen der Ältesten aufsetze. Dann ging sie in den kühlen Keller, der von Stein gewölbt in einer Ecke lag, wo das Sonnenlicht wenig hinkam, hochbedeckt mit Erde und Rasen. Dort wählte sie die Fässer mit starkem Biere und die Krüge mit Met und sah zweifelhaft auf einige große fremdartige Tongefäße, die halb im Boden vergraben in einer Ecke standen. Ich meine nicht, dass mein Herr des Weines begehren wird, doch wenn er danach ruft, so sagt dem Schenken, dass sie das Kleine nehmen, denn die anderen stehen und harren auf einen größeren Festtag. Und seht zu, dass die ungeschickten Gesellen mir den teuren Ton nicht zerschlagen, denn was mühsam im Stroh durch Rosse und Männer hergeführt wurde aus dem welschen Land, dem könnte die lange Reise durch das ungeschick der Met gefüllten Knaben wohl verdorben werden. Ernsthaft blickte sie noch einmal durch den großen Raum. Es ist Vorrat genug für eines Häuptlingshaus, und manches Jahr mag der Met das Herz der Männer erfreuen. Mögen die Götter uns schaffen, dass unsere Helden alles fröhlich und in Ehren lehren. Und höre, Frieda, man weiß ja wohl, was die Männer zumal gebrauchen, aber beim Trunk trügt der Anschlag, auch wenn er reichlich war. Lass noch drei Krüge von altem Met in Vorrat herausheben und sage dem Schenken, wenn die Männer friedlich sind und in ehrlichem Gespräch, so wird ihnen am Ende noch dies geboten. Wenn sie aber wieder einander eifern und zwieträchtig hadern, so soll er vorsichtig sein mit dem Gießen, dass uns kein großes Unheil entstehe. Die Herrin schritt zu dem Küchenhause. Darin brannten mächtige Feuer auf steinernen Platten. Die Jünglinge waren vor dem Hause beschäftigt, die Opfertiere zu zerlegen, große Hirsche und drei Eber des Waldes, und das Fleisch an lange Spieße zu stecken. Die Mägde aber saßen in langer Reihe, vieles Geflügel rupfend, oder sie rundeten mit den Händen gewürzten Weizenteig zu ansehnlichen Bällen. Und Knaben des Dorfes warteten mit lachendem Antlitz auf die Zeit, wo sie die Spieße drehen würden, damit auch ihnen vom Fest der Helden ein wohlschmeckender Anteil werde. Unterdessen schafften die Mannen des Häuptlings um die große Halle. In der Mitte des Hofes stand der mächtige Bau, aus dicken Fichtenbalken gefügt. Eine Treppe führte zu dem geöffneten Tor. Im Innern trugen zwei Reihen hoher Holzsäulen die Balken des Daches. Von den Säulen bis zu den Wänden liefen auf drei Seiten erhöhte Bühnen. In der Mitte, gegenüber der Tür, stand darauf der Ehrensitz des Wirtes und der vornehmsten Gäste. Daneben ein schön geschmückter Raum, einer Laube gleich, für die Frauen des Hauses, damit sie dem Festmahl der Männer zuschauen konnten, solange sie begehrten. Und die Jüngsten der Mannen schmückten die Holzlaube mit blühenden Zweigen, die sie in der Flur abgehauen. Draußen aber fuhr Wolf einen großen Wagen mit Binsen und Kalmus heran, den er am Ufer des nahen Teiches geschnitten, um den Fußboden zu bestreuen. »Hier ist gut sein, Gast«, begann Wolf grüßend zu Ingo. »Auch dir war die Herrin gnädig. Du wandelst in neuem Gewande, das unsere Weiber gewebt. Wie trägt sich das Tuch der Mädchen aus Thüringeland?« »Was gern geboten wird, sitzt dem Empfänger bequem«, antwortete der Fremde lächelnd. »Ich freue mich, deine Stimme wiederzuhören, denn tagelang warst du auswärts.« »Wir Herdgesellen holten mit den Hunden, die festbraten aus dem Wald«, versetzte der Mann. »Hilf, Theodulf«, rief er einem Gefährten zu, »soll ich allein den Wagen räumen?« Theodulf, ein stolzer Mann aus dem Gefolge, griff steifarmig in die Binsen und sprach über die Schulter zu dem Fremden. »Wer gewöhnt ist, fremdes Gewand zu bitten, der soll nicht müßig stehen, wenn bessere Männer die Hände rühren.« Ingo sah finster auf den Sprecher, eine hohe Kriegergestalt, breitbrustig mit einer langen Narbe auf der Wange. Dem Fremden begegnete mit gleichem Trotz der Mann des Fürsten, an den Augen des einen entzündete sich der Zorn des anderen, bis die Blicke beider Gegner wie Flammen gegeneinander sprühten. Aber mit Selbstbeherrschung bändigte Ingo seinen Grimm und versetzte, den Rücken kehrend, »hättest du gutherzig gemahnt, folgte ich williger deiner Weisung.« Der Wächter aber raunte ihm zu, »hüte dich, den zu reizen. Er ist ein unwirscher Gesell, der gern Eisen beißt. Er stammt aus der Freundschaft der Herrin, und er dient nicht wie wir, denn er ist aus edlem Geschlecht, hat sich nur auf Zeit gelobt und wird einst im reichen Erbe seiner Väter stehen. Kein Wunder, dass ihn die Binsen stechen, wenn er sie tragen soll.« »Wer dient, muss tragen,« versetzte Ingo finster. Aber auch die Mädchen sorgten um das Festkleid des Fremden. »Sieh, Herrin, wie stolz der Fremde in dem Wams schreitet, das ihm die Fürstin gespendet hat,« sagte Frieda zu Irmgard. »Wackerer Sinn adelt geringes Kleid,« versetzte Irmgard. »Gering,« rief Frieda, »die Jacke ist vom allerbesten Tuch aus unseren Truhen. Ich muss sie doch kennen, denn ich selbst habe sie einst genäht. Seltsam ist es, dass die Herrin so feines Gewand an fahrenden Mann wendet.« »Auch der Mann ist ja wohl kein Alltagssohn,« antwortete Irmgard. »Das meine ich auch,« bestätigte Frieda neugierig, »denn ich sah, wie die Fürstin ihn vorher im Hofe anredete, da er ihr in den Weg trat. Von beiden Seiten war es ein Herrengruß, sie lachte ihm zu und strich mit der Hand an seine Kleider, als ob er ein vertrauter Mann aus der Freundschaft wäre. Als der Fremde gestern Abend an den Herd trat, wo die Männer versammelt saßen,« versetzte Irmgard, »da hatte vorher der Vater sorglos gescherzt mit dem Gesinde. Doch als er den Fremden sah, wandelte sich ihm die Gebärde. Er hob sich, um dem Fremden entgegenzugehen, tat es aber nicht. Doch feierlich war fortan sein Wesen und das Mal so still, als ob ein Bote vom Königshofer am Herrentisch säße. Auch der fremde Schritt fuhr Frieda eifrig fort, da er eintrat kräftig auf den Herrn zu, als wollte er sich bei dem Herrensitz lagern, und einer von den Knaben musste ihn an der Jacke zurückziehen auf seinen Platz, dass er die Ehrfurcht nicht vergaß. »Ich saß,« nickte Irmgard, »er lachte dazu, und bei der Erinnerung lachte sie selbst.« »Und doch sitzt er ganz unten an der Bank,« rief Frieda, »und jetzt, wo der witzige Wolf wieder seine große Zunge rührt, hat er des Knaben Weisheit anzuhören.« »Ist's ein Geheimnis,« sagte Irmgard leise, »so wird es uns Mädchen wohl zuletzt verkündet.« »Du selber aber,« Herrin, mahnte Frieda, »hast ihm seither wenig Kult erwiesen. Die Ersten waren wir doch, die er ehrbar grüßte, und drei Tage lang hast du ihm jede Rede geweigert. »Unfreundlich wird der Mann dich schelten und hartmutig. Nicht wagt er dich anzureden, da er aus dem Elend kommt. Drum biete du ihm endlich den Gruß.« »So lass uns tun, was sich gebührt,« antwortete Irmgard. Sie trat mit Überwindung zu dem Haufen der stolzen Knaben, welche dem Fürsten folgten, wenn dieser durch die Dörfer ritt oder in den Vorkampf der Schlacht trat. Aber als sie dem Fremden nahe kam, scheute sie sich vor, den anderen zu ihm zu reden. Sie hielt bei Theodulf an und sprach, »spät ertönte gestern dein Hifthorn am Tore. Wie war die Jagdbeute fetter?« Theodulf errötete vor Freude, weil das Herrenkind ihn eher als die anderen begrüßte. Er erzählte ihr von seinem Jagdglück und führte sie zu einem Holzverschlag, wo ein zweijähriger Bär unzufrieden saß. »Die Hunde zausten ihm das Fell. Ich band ihn mit Riemen und trug ihn lebend zum Hofe. Er wird wohl ein Spielgesell für die Kinder im Dorfe.« Als Irmgard den Braunen betrachtet hatte und sich mit Frieda entfernte, rief diese unwillig, »Für wahr, mit artigen Worten hast du dem Fremdling zugesprochen.« »Genug war ich bei ihm,« antwortete Irmgard, »und er schwieg doch.« »Er weiß besser, was dem Herrenkinde geziemt«, versetzte Frieda. Aber Irmgard achtete seitdem auf den Fremden, und als sie ihn abseits von den anderen am Zaun des Hofes lehnen sah, ging sie allein bei ihm vorüber, hielt wie zufällig an und sprach, »Auf dem Holunderbaum über deinem Haupt wohnt ein kleiner Grauvogel, der Nachtsänger. Die Mädchen beschwören jeden Abend das Wiesel und den Kauz, damit sie ihm nicht das Nest zerstoßen. Singt er dir, so höre ihm gütig zu, dass er sich deines wohlmeinenden Sinnes freue. Sie sagen, er mahnt im Sange jeden an das, was ihm lieb ist.« Ingo antwortete treuherzig, »Alles Geflügel, der Habicht in der Luft und der Sänger im Busch singen dem fremden Mann dasselbe Lied in das Ohr. Sie mahnen ihn an die Heimat. Dort streute einst die liebe Mutter den Vögeln Winterkost, damit sie ihrem Sohne in seinem Leben gute Vorbedeutung sängen. Die Treue haben sie seitdem bewährt. Manches Mal haben die wilden Boten im Federkleid den unsteten Mann auf der Heide und im Holz vor Gefahr gewarnt. Sie sind die Genossen seines Schicksals geblieben. Wie er wandern sie heimatlos über die Menschenerde, und wie er nähren sie sich vom Raub, den sie greifen, oder von der Gabe, die ihnen ein Gastfreund spendet. »Und doch finden sie überall Flocken, aus denen sie ihr Nest bauen,« versetzte Irmgard. »Wo aber darf der Heimatlose sein Haus zimmern?« fragte ernsthaft der Gast. »Wer bei der Schwelle seines Hauses steht und die Rosse auf dem Erbe der Väter zählt, der weiß nicht, wie die Bedürftigkeit am Herzen des stolzen Mannes nagt, wenn er Gabe nehmen muss, der selbst anderen spenden möchte.« »Du klagst über die Gastspenden im Hause, das dich an seinem Herd aufgenommen hat?« antwortete Irmgard vorwurfsvoll. »Selig preise ich den Wirt und die Herren, die im ansehnlichen Hause dem Landfremden huldreich sind,« versetzte der Gast. »Aber unsicher schweifen die Gedanken des Mannes, dem sie eine Ecke an ihrer Bank vergönnen. Denn immer späht der Fremdling sorgenvoll nach der Miene des Wirts, ob dieser ihm auch die Gunst bewahre. Jeder im Hofe steht sicher auf seinem Recht. Nur dem wildfremden Wanderer ist der Grund, auf dem er schreitet, wie dünne Eisdecke, die vielleicht morgen unter ihm bricht und so oft sich ein Mund gegen ihn öffnet, weiß er nicht, ob die Worte ihm Ehre bedeuten oder Schmach. »Zürne mir nicht um diese Klagen,« bat er. »Deine Augen und deine Worte haben geheime Sorgen meiner Brust herausgelockt. Und zu dreist wagte ich vertrauliche Rede. Mir wäre leidvoll, dir zu missfallen.« »An deine Worte gedenke ich in Zukunft,« antwortete Irmgard leise. »So oft ich einsame Wanderer in unserem Hofe sehe. Du aber vertraue, dass du manchem hier willkommen bist.« »Die Thüringer lieben freudigen Mut und gesellige Rede. Erweise dich heut so unter den Nachbarn, und wenn ich dir Gutes raten darf, so weiche nicht abseits von den jungen Männern, wenn sie die Kampfspiele üben. Denn ich meine, dass es dir auch im Kampfe wohl gelingen mag. Gewinnst du Lob unter den Landsleuten, so freut sich unser Hof. Denn dem Wirt ist es Ehre, wenn der Gast Ruhm erwirbt. Und ich merke, auch der Vater will dir wohl.« Sie neigte errötend das Haupt und entwich aus der Nähe des Fremden. Er aber sah ihr freudig nach. Der Fürst stand vor dem Herrenhause und empfing dort die Edlen und die Freien Bauern, welche auf allen Wegen zu Fuß und Ross heranzogen und am geöffneten Tor von Hildebrand, dem Sprecher, begrüßt wurden. Wer zu Ross nahte, der stieg dort ab, und die Jungen führten sein Pferd in ein weites Gehege und banden es fest, damit die Knechte ihm den Schaum mit Stroh abrieben und alten Hafer in die Krippe schütteten. Würdig war Gruß und Anrede, in weitem Ringe standen die Gäste auf dem Hofe, eine stolze Genossenschaft, ansehnliche Männer aus zwanzig Dörfern der Gegend, alle in ihrem Kriegsschmuck, den Eschen sperrender Hand, Schwert und Dolch an der Seite, in schöner Lederkappe, die mit Zähnen und Ohren des wilden Ebers geschmückt war. Mancher ragte unter dem Eisenhut in einem Lederkoller oder Kettenpanzer über dem weißen Hemd und in hohen Lederstrümpfen, die bis zum Leibe reichten, mancher auch, der reich war und die Ware der rheinischen Krämer beachtete, trug einen Überwurf von fremdem Zeug, das feine Haare von bunter Farbe hatte und wie das zarte Fell eines Raubtiers glänzte. Schweigend standen die Männer und freuten sich der Versammlung. Nur einige, die zueinander traten, tauschten leise Worte über die Gerüchte, welche durch das Land flogen von der großen Schlacht im Westen und von bedrohlicher Zeit. Aber wer die Meinung der Menschen kannte, wie Hildebrand, der Sprecher, der merkte wohl, dass ihr Sinn graus war und ihre Gedanken ungleich. Lange wehrte die Begrüßung, denn immer noch kamen Einzelne, die sich verspätet hatten, bis der Sprecher an den Häuptling trat und auf den Stand der Sonne wies. Da führte der Wirt seine Gäste vor die Halle, feierlich betraten sie im Zuge die Stufen. Am Eingang empfing sie die Hausfrau, neben ihr stand die Tochter mit den Mägden. Ehrerbietig huldigten die Männer den Frauen, die Fürstin reichte allen die Hand und fragte gebührlich nach ihren Frauen und dem Hausstand. Den Männern von der Freundschaft bot sie die Wange zum Kuss. Die Häupter des Volkes nahmen gewichtig Platz auf den Sesseln der Bühne und begannen ernstes Männergespräch, während der Schenk und die Diener in langer Reihe einzogen. Diese trugen in Holzkannen den Frühtrunk und behagliche Zukost. Weiße, gewürzte Brotkuchen und Fleisch aus dem Rauchfang. Unterdessen rüsteten die Jungen ungeduldig auf dem Rasengrund vor dem Hofe die Bahn zu kriegerischem Spiel. Die Knaben des Dorfes begannen den Kampf, damit auch sie das Lob der Krieger erwarben. Sie rannten nach dem Ziel, sprangen über ein Ross und schossen mit dem Rohrpfeil nach der Stange. Bald aber ergriff der Eifer die Jünglinge. Sie warfen die Speere, sie schleuderten den schweren Felsstein und sprangen ihm nach. Und als Theodulf in mächtigem Schwunge den schwersten Stein geworfen und den weitesten Sprung getan, klaffte er weit über die anderen hinaus, da erscholl lautes Jauchzen bis zur Halle. Und die Alten und Weisen des Volkes behielt es nicht länger auf ihren Sitzen. Auch sie eilten zur Schau auf dem Rasen. Groß wurde der Ring der Zuschauer. Die Weiber des Dorfes standen in ihrem Festschmuck, gesondert die Männer, und im Umkreis klang immer lauter der Zuruf und das Lob der Sieger. Unter den Schauenden stand Ingo und achtete schweigend auf die behende Kraft. Da trat zu ihm Isanbart, ein alter Häuptling des Gaus, betrachtete ihn prüfend und begann feierlich, sodass die Rede der anderen verstummte. Auch in deinem Volke, Fremdling, woher du auch stammst, übt sich wohl der junge Krieger in Sprung und Waffen. An deinem Auge und Arm sehe ich, dass du des Spiels nicht ganz unkundig bist. Vielleicht gefällt dir es, unseren jungen Männern zu zeigen, was in deiner Heimat Brauch ist, wenn du auch nicht die Kunst eines Häuptlings verstehst. Bist du aus dem Ostlande, wie ich vernehme, so vermagst du wenigstens die Holzkeule zu schwingen. Auch dieser Wurf erweist die Kraft des Mannes, obgleich meine Landgenossen ihn wenig üben. In der Halle sah ich über dem Sitz des Wirtes ein solches Holz. Ingo antwortete dem ehrbaren Greise, »Wenn mir ist der Fürst gestattet und die Häupter des Volkes, so will ich versuchen, was ich ehedem gelernt.« Der Fürst winkte, einer aus dem Gefolge sprang nach dem Hofe und trug die Waffe aus Eichenholz herzu, vom Griffe nach rückwärts gekrümmt, vorn mit scharfer Schneide. Die Keule ging von Hand zu Hand, lachend wogen die Männer das leichte Werkzeug. »Eine Waffe, dieser ähnlich, trägt unser Sauhirt, um Wölfe zu schlagen«, rief Theodulf verächtlich. Aber Isambard, der Kreis entgegnete strafend, »Du sprichst töricht. Ich sah von solchem Holz nicht so schwer als dies einen Schädelbrechen wie einen Tonkrug«, und er legte die Keule dem Wirt in die Hand. »Wer jemals in den Ostmarken über eine Wallstadt geritten ist,« sprach der Fürst, »der kennt die Wunden, welche dieser Knorren schlägt. Doch von alten Kriegern habe ich gehört, dass ein Geheimnis in dem Holze liegt und dass man schwer des Wurfes mächtig wird, denn tückisch soll es dem Unvorsichtigen das eigene Haupt treffen. »Nicht unwert ist dieses Holz der Hand eines Edlen, denn es war vor Zeiten eines Königswaffe und mein Vater brachte sie aus der Fremde heim.« »Dann soll sie ihre Kunst dem Sohn erweisen«, rief Ingo freudig und fasste danach. Mit kurzem Armschwung warf er die Keule, sie flog in krausem Bogen durch die Luft, doch als alle meinten, dass sie zu Boden schlagen würde, fuhr sie wie durch eine Schnur gezogen wieder nach dem Manne zurück. Er packte sie in der Luft am Griff und warf sie wieder hierhin und dahin immer schneller und immer kehrte sie gehorsam vom Schwunge in seiner Hand. So mühelos und lustig schien das Spiel mit dem Eichenkolben, dass die Zuschauer näher traten und lautes Gelächter durch den Kreis gingen. »Das ist ein Gaukelspiel des fahrenden Mannes«, rief Theodulf verachtend. »Es ist eines Mannes Handwehr«, versetzte der Fremde entgegen, »schwerlich ist dein Schädel fester als diese Eisenkappe.« Er sprach zu Wolf, und dieser legte in Weite eines Speerwurfs einen alten Eisenhelm auf einen Pfahl. Der Fremde maß das Ziel, wog die Waffe in schwingender Hand, warf sie im Bogen nach dem Helm und sprang in gewaltigem Satze nach. Laut krachte das berstende Metall, und doch fuhr die Keule wieder zurück, und wieder packte sie Ingo mit starker Hand und hielt sie hoch. Ein Ruf des Erstaunens scholl in dem Ringe, ein Haufe sammelte sich neugierig um den zerschlagenen Helm. »Wohl an«, begann Theodulf herablassend, »hast du uns deine Gewohnheit gezeigt, so versuch es auch mit unserem Brauch. Führt den Springern die Rosse heran.« Zuerst wurden zwei Rosse nebeneinander gestellt, Kopf an Kopf und Schweif an Schweif. Die Springer traten zurück und schwangen sich mit kurzem Anlauf hinüber. Fast allen glückte der Sprung, aber bei drei Rossen gelang es nur einer kleinen Zahl, und über vier sprang Theodulf allein. Und als er hinter den Rossen zum Haufen der anderen zurück trat, sah er herausfordernd den Fremden an und winkte mit der Hand zur Folge. Der Fremde neigte das Haupt ein wenig und tat denselben Sprung so sicher, dass das Feld vom Beifall wiederhallte. Da rief Theodulf das fünfte Ross heranzubringen, zum schweren Sprung, nur selten vollbrachte ihn einer der behendesten. Aber der Thüring war gereizt und entschlossen, das Äußerste zu tun. Er selbst ordnete die Pferde anders, dass der Schimmel als Fünfter stand. Dann sah er um sich, empfing den Zuruf seiner Freunde und wagte den mächtigen Sprung. Und er kam hinüber, nur dass er beim Niedertauchen mit seinem Rücken den Schimmel streifte. Aber während er vortrat und sich über das Jauchzen des Volkes freute, tönte noch lauterer Zuruf hinter ihm und umgewandt sei er den Fremden, der diesmal schnell und mühelos in seinem Rücken den Sprung vollbrachte. Der Thüring erblich vor Zorn. Er ging schweigend an seinen Platz und mühte sich vergebens, den Neid herabzudrücken, der ihm aus den Augen brach. Die Alten aber traten zu dem Fremden und rühmten seine Kunst und der alte Häuptling begann, »Ich erkenne, Fremder, wenn mich nicht deine Gebärde täuscht. Du bist nicht unkundig des Schwunges auch über Sechsrosse, den sie Königssprung nennen und der nicht in jedem Menschenalter einem Helden gelingt. Ich seien einmal, da ich jung war, mein Volk niemals« und er rief laut, »Führt das sechste Ross heran!« Da erhob sich im Kreise Gemurmel und die Entfernten drängten näher herzu, während die Jünglinge eilten, das Ross zu stellen. Neben Ingo aber trat die Fürstin. Sie war bekümmert um die Niederlage ihres Verwandten und sprach leise zu dem Gaste, »Erwäge hält!« Leicht trifft der Pfeil des Jägers den Auerhahn, wenn er die Flügel breitend seine Stimme erhebt. Aber Ingo sah auf Irmgard, welch in froher Erwartung hinter der Mutter stand und ihn freundlich anlachte. Und er antwortete mit heißen Wangen, »Zürne mir nicht, Herrin, ich bin gefordert, nicht habe ich mich in den Kampf gedrängt, ungern entsagt der Mann der angebotenen Ehre.« Er trat rückwärts zum Sprunge, hob sich gewaltig in die Luft und vollbrachte den Schwung, das alles Volk jauchzte. Und da er zurückkehrte, achtete er nicht auf die unwillige Mine der Fürstin. Er freute sich, dass ihm die Kunst gelungen war und dass Irmgards Angesicht rosig erglänzte. Lange wogten die Zuschauer durcheinander, sprachen über die Kühnheit des Fremdlings und rühmten ihn, bis dem Wettkampf der Männer andere Ziele gesetzt wurden. Ingo stand fortan, still neben den Häuptlingen und niemand forderte ihn zu neuem Streit. Schon neigte sich die Sonne von ihrer Höhe, da nahte der Sprecher dem Fürsten und lud die Gesellschaft zum Male. In fröhlicher Erwartung folgten die Männer dem Rufe, sie wandten sich im Zuge nach dem Hofe zurück und schritten die Stufen der Halle hinauf. Der Sprecher und der Truchses traten ihnen vor und ordneten an den Tafeln der Halle jeden nach Rang und Gebühr. Dies war eine sorgliche Arbeit, denn jeder begehrte den Platz, der ihm geziemte, entweder am Tisch des Häuptlings oder nahe bei ihm, lieber auf der rechten Seite als auf der linken. Es war eine lange Reihe von Tischen, die Sitze daran für die Vornehmsten mit einer Armstütze und für die Ansehnlichen immer noch mit hoher Lehne, für die Jüngeren ein schöner Schemel. Schwer war es, allen mit dem Ehrensitz Genüge zu tun, aber der Sprecher verstand sein Amt und wusste manchem seinen Platz zu loben, wegen der Nachbarn und der Nähe der Frauen und wegen gutem Überblick über den Saal. Zunächst der Tür lagerten die Bankgenossen des Hausherrn in langer Reihe. Dort hatte den Ehrenplatz Theodulf und ihm gegenüber saß ganz unten der Fremde. Da alle erwartend saßen, trat der Schenk mit den Dienern ein und trug in schönen Holzbechern den Begrüßungstrank. Der Wirt erhob sich, trank den Gästen gutes Heil zu und alle standen auf und leerten die Becher. Darauf kam der Truchsess mit seinem Stabe und hinter ihm eine lange Reihe Diener, welche die erste Tracht auf die Tische setzten. Da ergriff jeder sein Messer, das er an der Seite trug und begann rüstig das Mahl. Im Anfang war es schweigsam um die Bänke, denn allen störte die Rede der eigene Hunger und sie rühmten nur mit leisem Dank die reichliche Fürsorge der Herrin. Doch die Ältesten in der Nähe des Fürsten tauschten ernsthafte Worte. Sie dachten an vergangene Taten der Helden und lobten die Tugenden ihrer Rosse. Die anderen aber räuchten essend gern auf ihr Gespräch. Und ein Edler an der Seite des Fürsten begann laut, Das Liebste für wahr im Sommer ist mir ein solches Hochfest, wo die Landgenossen einander auf grüner Wiese im Heergewand grüßen, die grauen Häupte erinnern sich alter Kriegsreisen, die schlachtenfrohe Jugend erweist im Spiele, dass ihre Kraft dereinst die Ehren der Väter mehren wird. Die Sonne scheint warm und das Antlitz des Wirtes lacht den Gästen entgegen. Auch das Herdenvieh springt umher und die Ehren der Gerste bräunen sich im Südwind. Fröhlich wird des Mannes Herz in solcher Zeit und ungern gedenkt er der Sorgen. Dennoch ziemt dem Manne auch beim Male das Schwert nicht weiter von sich zu legen, als der Arm reicht. Denn wechselvoll ist alles Leben in den Tälern der Menschen. Bald wohl verdeckt schwarz-grauer Wolkenschild den Himmel, ein weißes Schneetuch den Grund. Kein Glück der Menschen Erde dauert und der nächste Tag mag neues Schicksal bringen. So geht auch jetzt durch das Volk eine Kunde aus dem Römerland. Manche sorgen darum und ihre Gedanken fragen unseren Wirt, ob er Botschaft erhielt, die uns zu wissen frommt. Diese Rede sprach die Meinung aller aus und von allen Tafeln klang Beistimmung. Dann wurde es sehr still. Der Fürst aber antwortete mit Vorsicht. Von großem Schlachtendrang vernahmen wir alle und erwägen, ob er uns zum Heile sein werde. Dennoch rate ich nicht, dass wir Waldmänner heut von dem Trinkhorn abwärts spähen mit sorgenvollem Blick. Noch wissen wir nur, was die Wanderer zutrugen aus der Fremde. Vielleicht was sie selbst geschaut, vielleicht undeutliches Gerücht. Darum ritten unsere Boten über den Wald südwärts nach neuer Kunde. Wir harren ihrer Heimkehr, dann prüfen die Weisen, ob die Botschaft wert ist, dass das Volk darum sorge. Da diese Worte kundgaben, dass der Wirt nichts über den Römerkrieg berichten wollte, so entstand undeutliches Gemurr und Herr Answald merkte, dass die Gäste gern mehr vernommen hätten und dass sie seines Schweigens nicht froh waren. Darum trat jetzt auf ein stilles Zeichen des Herrn der Sprecher vor und rief mit lauter Stimme Die Schwerttänzer nahen und erbitten sich Gunst. Da schwieg jeder und rückte den Sessel zum Schauen zurecht. Die Frauen erhoben sich von ihren Sitzen. Ende von Teil 3 Gelesen von Keltoi Teil 4 von Die Ahnen Band 1 von Gustav Freitag Dies ist eine LibriVox-Aufnahme. Alle LibriVox-Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es bei LibriVox.org Kapitel 2 Abschnitt 2 Ein Pfeifer und ein Sackbläser schritten voran. Hinter ihnen zwölf Tänzer. Junge Krieger aus dem Volk und von des Häuptlingsbank im weißen Unterkleid mit buntem Gürtel das blitzende Schwert in der Hand. Vor ihnen als Dreizehnter Wolf der Schwertkönig in rotem Gewande. Sie hielten am Eingang und grüßten die Waffen senkend darauf begannen sie den Sang des Reigens und schwebten in langsamem Schritt nach dem freien Raum vor der Herrenbank. In der Mitte hielt der Schwertkönig. Die zwölf Genossen umkreisten ihn feierlich mit gehobenem Schwert. Er gab ein Zeichen die Pfeifer bliesen schneller wurden die Bewegungen nach rechts schwang sich die Hälfte im inneren Ringe die andere von außen entgegengesetzt und jeder tauschte mit allen denen er begegnete Schwertschlag nach Ordnung der Hiebe. Dann tauchte zwischen den blinkenden Schwertern der Königin durch bald nach außen bald nach innen im Kreise schwebend mit seiner Waffe fing und erwiderte er die Schläge der anderen. Kunstvoller wurden die Verschlingungen heftiger die Bewegungen einer nach dem anderen wandte sich wie im Kampf durch die kreisende Reihe der übrigen. Dann teilten sie sich in Haufen im Takte gegeneinander eilend und mit den Waffen streitend bis sie zugleich je drei und je vier in der Kämpferstellung sich verflochten. Plötzlich senkten alle im großen Kreise die Schwerter zur Erde und verschränkten sie im Nu am Boden zu einem künstlichen Geflecht das aussah wie ein Schild. Der Schwertkönig trat darauf und die zwölf Genossen verstanden ihn auf dem Schilde aus Schwertern geformt vom Boden heraufzuheben bis über ihre Schultern wo er stand und mit seinem Schwert den Fürsten die Gäste und die Frauen grüßte. In gleicher Weise ließen sie ihn langsam zu Boden lösten Eisen von Eisen und begannen aufs Neue im Kreise gegeneinander zu springen. Jetzt Sprünge und Schwertschläge schnell wie der Blitz kaum vermochte das Auge den einzelnen Streichen zu folgen im Wirbel flirrte der blanke Stahl und schwangen sich die Leiber der Männer unter den scharfen Waffen die Pfeife gälte das Sackrohr summte in wilden Klängen die Funken sprühten von den Schwertern so lief das Spiel der Helden in des Fürsten Halle bis die Tänzer anhielten wie durch Zauber gebannt in der Stellung von Kämpfern je zwei gegenüber darauf begann wieder der Reigen sang der Tänzer und langsamen Schrittes feierlich grüßend schwebten sie beieinander vorüber und schritten im Zuge zum Saale hinaus um die Sitze dröhnte der Beifallssturm die Gäste sprangen begeistert auf und riefen den Tänzern fröhlichen Dank in der Nähe des Fürsten erhob sich Rothari ein Edler und begann ich rede wie ich denke kunstvolleres Schwertspiel sahen meine Augen niemals bei anderen Leuten und wir Thüringe sind auf der Männererde gerühmt wegen solcher Kunst dort unten aber an der Bank des Fürsten sitzt ein Fremdling kriegerischer Werke wohl mächtig und wenn ich ihn nach der Tüchtigkeit schätze die er heute erprobt hat so würde ich ihm seinen Stuhl hoch herauf unter die Starken setzen doch ungleich verteilen die Götter ihre Gaben auch ein Fremder der seine Ahnen nicht kennt mag ein achtbarer Kriegsmann werden die Leute sagen dass zuerst aus dem Hof des Fürsten die Kunde von der Römerschlacht in unser Land geflogen sei und da ich den Fremden sah hielt ich ihn für den Boten doch der Keulenwurf erwies dass er aus dem Ostland stammt ich bringe dem Gaste in der Halle den Heilgruß Ingo erhob sich und dankte da rief Theodulf laut manchen sah ich springen und schwingen auf weichem Rasen der hoher Sprünge in der Feldschlacht vergisst recht mahnst du versetzte Ingo kalt doch manchem nagt auch Neid in der Seele weil er selbst nicht als Höchster auf dem Rasen sich schwang für Ehrenwärter als ein Springer gilt bei uns der Mann der seine Narben vorn am Leibe trägt versetzte Theodulf ich aber lernte von Alten und Weisen dass nicht unrühmlicher sei tiefe Wunden zu geben als zu erleiden sicher gebührt dir die Würde eines Häuptlings dem sein Gefolge die Schilde vorhält gegen feindliche Speere damit sein Antlitz mairötlich daure zur Freude des Volkes höhnte wieder der Mann des Fürsten und ich hörte manchen der einen Schwertschlag empfangen darüber glucksen wie ein Huhn über ein Ei versetzte Ingo verächtlich ruhmlose Wunden auch birgt das Hemde die Spuren der Streiche die den Rücken bedrängten rief Theodulf mit flammendem Angesicht ruhmlos nenne aber ich die boshafte Zunge die in der Halle nach dem Gastfreund sticht nicht ehrenwert dünkt mir solche Rede dem Thüring geziemt nicht der falschen Römer Brauch kennst du so gut den Brauch der Römer rief vom anderen Tisch ein wilder Kriegsmann aus Theodulfs Freundschaft so hast du auch wohl ihre Streiche gefühlt im Kampfe stand ich den Römerkriegern rief Ingo sich vergessend frag dort im Lager nach deinen Gesippen nicht jeder gibt dir Antwort der meinem Schwerte genaht laute Schreie füllten die Halle als der Fremde verriet dass er gegen die Römer gestanden hatte gut sprachst du Fremder schrie es von allen Seiten und wieder an anderen Tafeln übel prallt der Fremde hoch Theodulf der Fürst erhob sich und rief mit mächtiger Stimme den Wortkampf stille ich an den Frieden mahne ich im festlichen Saal da verstummten die lauten Rufe aber der Streit der Meinungen schwebte geräuschvoll um alle Tische die Augen flammten und starke Hände und starke Hände hoben sich während dem Gewirr sprang ein Jüngling aus dem Gefolge des Häuptlings die Stufen herauf und schrie in die Halle Volkmar der Sänger reitet in den Hof er sei willkommen rief der Fürst und zu dem Sitz der Frauen gewandt fuhr er fort Irmgard mein Kind begrüße deinen Lehrer und geleite ihn zu unserem Tisch so befahl der kluge Wirt um die Hadernden an die Gegenwart der Frauen zu mahnen seine Worte wirkten wie eine Beschwörung auf die brausende Menge die düstern Minen wurden hell und mancher ergriff den Krug und tat einen tiefen Trunk um ein Ende zu machen mit seinen Gedanken und sich vorzubereiten auf das Lied des Sängers Irmgard aber trat aus der Laube und schritt durch die Reihen der Männer zu der Schwelle auf den Stufen des Saals stand gedrängt die Jugend des Dorfes und starrte neugierig in die Halle dadurch schritt Irmgard den Haufen und erwartete im Hofe den Sänger der sich unter einem der Dächer zum Fest gerüstet hatte mit ehrbarem Gruß kam er auf sie zu ein Mann von mäßiger Größe mit leuchtenden Augen das grause Goldhaar mit Grau durchzogen zierlich trug er seinen Überwurf von buntem Tuch die nackten Arme mit Goldringen geschmückt eine Kette um den Hals das Seitenspiel in der Hand Du kommst zu guter Stunde Volkmar rief ihm die Jungfrau zu Sie sträuben sich gegeneinander es tut Not dass dein Lied ihnen das Herz erhebt bewähre heut deine Kunst und wenn du kannst singe ihnen Frohes Was hat ihnen den Sinn verstört fragte der Sänger der gewöhnt war seine Kunst wie ein kluger Arzt zu spenden Ist's wieder der wilde Hofhalt des Königs Bisino dem sie grollen oder streiten sie um die Römerfahrt Die jungen Männer halten nicht Frieden antwortete das Herrenkind Ist's nichts weiter versetzte der Sänger gleichgültig Es wäre vergebene Mühe ihre Waffengänge auf grüner Heide zu hindern Da er aber die ernste Miene der Jungfrau erkannte fügte er hinzu Sind's die Tollköpfe vom Hofe dann Herrin fürchte ich dass mein Lied ihren Neid nicht zu tilgen vermag Könnte ich dein freundliches Lachen in ein Lied fassen und jedem in das Ohr singen so würden sie alle mir folgen wie die Lämmer Doch was ich heute bringe setzte er mit verändertem Tone hinzu ist so schwer dass sie darüber ihren Streit sicher vergessen Es ist üble Zukost für ein Festmahl Dennoch muss ich hinein ihnen die mehr verkünden Ich weiß nicht ob sie sich dann noch sangbegehren Willst du beim Mal die Trauerbotschaft sagen fragte die Jungfrau sorglich Das macht ihnen den Mut vollends schwer und empört sie in Zorn Du kennst mich ja doch versetzte der Sänger Ich gebe ihnen nur so viel als sie vertragen können Wen hat der Fürst zur Halle geladen Es sind unsere alten Landgenossen Sind Fremde darunter? Niemand versetzte die Jungfrau zögernd als ein armer Wanderer Dann sei ohne Sorgen schloss der Sänger Das Gemüt der unseren kenne ich und wie man ihnen den Abendtrunk mischt Während die Jungfrau durch eine Seitentür in die Laube stieg betrat der Sänger die Halle Als er auf der Schwelle stand erscholl ein Zuruf und Gruß der laut von der Decke wieder tönte Stolz empfand Volkmar dass er ein Günstling war Er trat mit behendem Schritt in den freien Raum vor den Tisch des Häuptlings und verneigte sich tief gegen ihn und die Herrin Sei tausendmal gegrüßt du Geliebter des Volkes rief ihm der Fürst entgegen Die Vögel unseres Gaues die im Winter geschieden waren singen längst ihr Sommerlied Nur den Sänger der Helden haben wir vergeblich ersehnt Nicht die Vögel hörte ich in der Luft den Sommer verkünden Die Kriegshunde des Gottes hörte ich heulen im Winde und die bunte Wolkenbrücke erblickte ich auf der die Helden in endloser Schar zu der Halle der Götter hinaufzogen Den Rheinstrom sah ich dahin fließen in roten Wellen bedeckt mit Leibern der Männer und Rosse Die Wallstadt schaute ich und das blutige Tal wo die Hügel der Erschlagenen liegen zum Fraß für die Raben und Könige weiß ich mit gefesselten Gliedern im Römerlager den Beilschlag erwartend Ein lauter Aufschrei folgte diesen Worten Erzähle Volkmar wir hören sagte der Fürst Der Sänger fuhr durch die Seiten und es ward so still in dem Raum dass man die tiefen Atemzüge der Gäste vernahm Darauf rührte er die Seiten und begann zuerst erzählend dann mit gehobener Stimme und melodischem Tonfall singend seinen Bericht von der Schlacht zwischen den Alemannen und Römern Er nannte die Namen der Könige und Königskinder welche mit den Alemannen über den Reihen dem Cäsar entgegenzogen und zuerst die Reiter der Römer in die Flucht schlugen und dann die erste Schlachtreihe Darauf sang er Hinter die zweite Reihe der Römerscharen ritt gebietend auf seinem Rosse der Cäsar Über ihm schwebte als Banner das Drachenbild der Riesenwurm mit gewundenem Leib das heilige Schlachtzeichen der Römer pur pur rot war der Wurm und aus dem aufgesperrten Rachen fuhr die züngelnde Flamme und der Cäsar rief die Bataver vor und die Franken herauf ihr Germanenhelden nicht zwingen meine Welschen den Sturm der Feinde der Herold ritt und die Franken hoben sich hell leuchtend vom Boden nach Scharen geordnet mächtig schwang Aimo Arnfrieds Sohn das Schwert in dem Vorkampf das ist mein Bruder rief es von einem Tisch heil Aimo dröhnte es in einer Ecke des Saals sie zogen heran in geraden Reihen die weißen Schilde mit dem Stierbild geschmückt hart war der Drang wie Feuerflammen den Heidegrund so räumte ihr Schwert die Wallstadt vom Sturm der Alemannen doch in neuem Keil sprangen die Alemannen herein voran die Könige und wieder wichen die Römer da mahnte der Cäsar seine letzte Schar die im Römerherr der Dornhag des Feldherrn heißt Archimbald rief es wild in dem Saale Ego von einer anderen Seite dort stand als Führer über hundert Mann ein hühnenhafter Gesell der Thüring Archimbald und Ego sein Bruderssohn wohl erfahren im Kriegsbrauch der Römer sie stemmten das Knie im Boden fest sie deckten den Leib mit dem Lindenschild und wehrten als dreifache Schildburg mit starrenden Speeren und wieder brachen die Alemannen heran die Schilde krachten im Hieb der Äxte die Speere fuhren durch Rüstung und Leib die Toten sanken in langen Reihen und über die Leiber der Gefallenen drängte der Schwall Schild an Schild und Brust gegen Brust wie Kampf der Stiere in umhegtem Pferch da schied sich das Schlachtenglück von den Alemannen sie fuhren rückwärts ihnen graute vor dem Hauf der sterbenden Genossen die Sonne sank und das Kriegsheil schwand die gelösten Scharen wälzten sich flüchtig zum Ufer des Stromes und hinter ihnen stürmten mit Messer und Speer die Römer wie die Meute hinter dem Hirsch in den Reihen hinab sprang das flüchtige Volk die Sieger am Ufer mit lautem Geschrei warfen die Speere in ein wildes Gewühl von Männern und Rossen von toten Leibern und ertrinkenden Helden der Nix des Stromes streckte die Krallenhände umher und zog die Helden zur Tiefe in seine Behausung der Sänger hielt an ein lautes Stöhnen ging durch die Versammlung nur einzelne Heilrufe erklangen dazwischen der Fürst hörte gespannt auf die Ausbrüche des Schmerzes und der Freude dann fuhr Volkmar fort indem er die Trauerklänge mit kräftiger Weise vertauschte der Cäsar trat an den Uferrand und sah lachend hinab in der Männernot er rief seinem Bannerträger der den Drachen trug das rote Scheusal aus Purpur gewirkt darin ein Gott der Römer gefügt den Siegeszauber den Tod der Feinde lass schweben den Drachen über der Flut dass er seine Zähne zeige und die flammende Zunge dem sterbenden Volke in der Luft hoch fliegt er gegen die Himmelshalle der Toten wenn sie aufsteigen auf der Wolkenbrücke so weist er die Zähne der Römerdrache hemmt ihnen die Reise dass sie abwärts fahren den Weg der Fische hinab in das Dunkel zu Helas Tor da rächte den Hohn der letzte Held der mit den Waffen die Römer bestand Ingo Ingberts Sohn von Vandalenland der Königssohn aus Göttergeschlecht er hatte gekämpft an König Athanarichs Achsel voran im Kampfe ein Schrecken der Römer da das Schlachtenglück sich wendete schritt er zurück mit seinem Gesinde das ihm folgte auf dem Kriegspfad von Land zu Land langsam und zornig wie ein brummender Bär wich er zum Ufer wo am Fuß des Felsens die Kähne lagen dort trieb er zusammen die Frauen des Heers die Schicksalsverkünderinnen die Blutbesprecherinnen und zwang sie zur Abfahrt dass die heiligen Mütter dem Schwerte der Römer entrannen auch den Sänger drängte er hinab in den Kahn und er selbst umschanzte hochherzigen Sinnes die Stelle der Abfahrt mit Waffe und Leib gelöst war das Leitseil die Kähne schwebten umschwirrt von den Speeren der Römer auf grüner Flut die Feinde drängten und mühsam kämpfte die Schar am Fuß des Felsens den letzten Kampf da schaute der Held auf dem Steine über seinem Haupt den Drachen des Cäsar den grimmigen Wurm und im Sprunge durchbrach er die Wachen des Römers er sprang auf den Stein mit Bärengriff fasste er den Riesen der das Banner trug und warf ihm vom Felsen leblos tauchte in die Fluten der Römer und das Banner erhebend rief der Held gewaltig den Schlachtruf und sprang mit dem Drachen hinab in den Strom ein Wutgeschrei gelte aus Römermunde die bittere Schmach vor den Augen des Cäsar zu rächen den Kühnen zu schlagen das heilige Zeichen der Römer zu retten warf Mann und Ross sich wie toll in den Strom doch abwärts trieb im wirbelnden Strome der rote Drache der siegreiche Held noch einmal sah ich den Arm ihn heben und schütteln das Banner dann sah ich ihn nimmer der Cäsar ließ suchen an des Stromes Rand auf beiden Ufern mit trübem Sinn zwei Tage darauf fand weit abwärts ein Speer am Alemannenufer gebrochen den Bannerspeer den Drachen des Feindes brachte keiner zurück da kehrte den Männern an den Ufern des Rheins der Mut in die Seelen der Siegeszauber des Cäsar war im Strome verloren und vergelten des Unheil nahte dem Römerheere gesandte der Katten die aufwärts kamen um dem Römervolk Bündnis zu bieten sie hemmten die Reise da sie erfuhren das böse Vorzeichen gebrochen war der Hohn des Siegers durch starken Arm und geschwunden von der Männererde König Ingo der Held der Sänger schwieg und beugte das Haupt über das Seitenspiel still war es in der Halle wie nach einer Totenklage die Augen der Männer glänzten und in den Gesichtern arbeitete die Bewegung aber in keinem mehr als in dem des Fremden da der Sänger eintrat und im Vorübergehen sein Gewand berührte hatte er das Haupt niedergebeugt und wie sein Nachbar Wolf ohne Freude wahrnahm an dem Bericht des Sängers weniger teilgenommen als einem Krieger schicklich war und die Bankgenossen hatten auf ihn gewiesen und spottende Worte getauscht als aber der Sänger von dem Kampf um das Drachenbild begann da hob er das Antlitz ein rosiges Licht flog über seine Züge und so strahlend und verklärt war der Blick den er nach dem Sänger warf dass wer auf ihn sah die Augen nicht abwenden konnte wie ein Goldschein hob sich das helle Lockenhaar um das begeisterte Antlitz und als der Sänger schwieg saß er noch unbeweglich sieh dorthin Volkmar rief eine tiefe Frauenstimme vor Bewegung zitternd und alle Blicke folgten der Richtung nach welcher die Hand Irmgatz wies die hoch aufgerichtet in der Laube stand der Sänger fuhr empor und starrte nach dem Fremden der Geist des Stromes gab den Helden zurück rief er entsetzt doch gleich darauf sprang hervor selig ist der Tag an dem ich schaue hält Ingo Ingberts Sohn du mein Retter der letzte Kämpfer in der Alemannenschlacht die Gäste fuhren von ihren Sitzen die Halle erdröhnte vom Jubelruf der Sänger stürzte auf Ingo zu beugte sich auf seine Hand und rief leibhaftig halte ich dich niemals ward meinem Liede so schöner Lohn so führte er den Fremden an den Tisch des Fürsten der ihm mit nassen Augen entgegen eilte gesegnet seist du heldenhafter Mann heut fällt mir schwere Last vom Herzen ich wusste wohl nicht lässt sich bergen des Helden Ruhm sei gegrüßt in meinem Hause du Gastfreund aus der Väter Zeit rück den Sessel Knaben dass der Fürst sich den edlen meines Volks Geselle trage Wein her zu schenk im Festbecher mit dem Römer Trank aus Römergolde trinken wir heil dem königlichen Helden dem Sohn unserer Götter Ende von Teil 4 gelesen von Keltoy Besitz weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es bei LibriVox Punkt Org Kapitel 3 Offene Herzen Am frühen Morgen schritt Irmgard durch das tauige Gras dem Walde zu Weißer Nebel wallte am Boden und hing wie gewand der Wassergeister um die Bäume Aus dem Dampf der Wiese hob sich die helle Gestalt der Jungfrau Sie sang und jauchzte platterndem Haar selig im Herzen so fuhr sie durch die wirbelnden Wolken dahin einer Göttin der Flur vergleichbar denn sie hatte gehört und geschaut was Heldentum heißt und was den Mann empor hebt aus den Schrecken des Todes in die Gesellschaft der hohen Götter Alle Landgenossen hatten sich vor der Heldenkraft des einen geneigt der erheimlich gefiel und vertraulich war wie kein anderer sie stieg den Bergweg hinauf bis zu der Stelle wo die Halle des Vaters hinter dem Baumlaub verschwand dort stand sie allein zwischen Wald und Fels unter ihr rauschte der Gießbach über ihr schwebten die Lichtwolken des kommenden Tages sie trat auf den Stein und sang dem Felsen und dem rauschenden Wasser die Weise des Sängers und die Worte des Liedes die sie in der Halle gehört sie kündete freudig was ihr von der Kunst des Vollma im Gedächtnis haftete und als sie zum Sprung in den Rhein kam gefiel er ihr sehr sie sang in der Begeisterung ihr klugen Vögel auf den Bäumen Boden der Götter und ihr kleinen Elbe und am Fahn strauch hört es noch einmal und sie wiederholte die Worte und als der Held zuletzt dem Strome verschwand wurde ihr sein Verschwinden traurig und da sie ein sinnvolles Weib war so ergoss sich ihre Bewegung in neuen Worten und sie sang noch eine Klage des Sängers über dem Rufen der Waldvögel und dem leisen Klingen des Bergquels tönte das Lied des jungen Weibes mächtig vom Felsen zurück da rollte in ihrer Nähe ein Kiesel zum Bach sie sah zur Seite und erkannte abseit eine Gestalt die eingehüllt in das luftige Gewebe der Nixen unter ihr an einem Baumstamm lehnte der Held dessen Ehre sie dem Walde verkündet stand leibhaftig in ihrer Nähe und als sie erschrocken zurück trat vernahm sie seine bittende Stimme singe weiter o Jungfrau daß ich aus deinem Munde höre was glücklich macht lieber als alle Kunst Vollmaß ist mir der Ton aus deiner Kehle denn als der Sänger sang und die Halle vom Zuruf der Männer dröhnte da dachte ich immer an dich und die stolzeste Freude war mir daß du die Kunde vernahmst im Schrecken über deinen Anblick schwinden die Worte antwortete Irmgard und suchte sich zu fassen als er näher trat unter dem durftest du o Held wenig meines Rates und wenn ich daran gedenke muss ich mich über meine Torheit wundern verspotte du mich darum nicht denn gerade ausgeht die Rede unter uns Waldleuten und einfältig sind unsere Gedanken mir aber tut weh daß du zweimal aus meinem Munde gehört hast was du schon weißt hätte ich dich gekannt wie du bist so hätte ich meine gute Meinung ehe dem dir besser verborgen und auch heute bedrückt mich die Scham weil du mich belauscht ist verhehle mir nicht ihrem Gart flehte der Gast wenn du hültvoll gegen mich gesinnt bist denn glaube mir selten hört ein gebannter herzliche Rede aus dem Mund einer guten Frau auch wenn der Sänger ihn preist und der Wirt ihm zudringt dennoch steht er ausgeschlossen vom Geschlecht und der Freundschaft schwerlich gewährt dem Güterlosen ein ansehnlicher Mann seine Tochter als Ehegemahl und keine Söhne lässt der Flüchtling auf der Erde zurück die seiner Taten sich rühmen Irmgard sah ernsthaft vor sich nieder du aber dulde dass ich dir bekenne was ich gehe auf der Seele trage verachtest du mein Vertrauen nicht so sitze hier auf dem Stein damit ich dir es könnte Irmgard saß gehorsam nieder der Mann stand vor ihr und begann vernimm was mir nach der allemannenschlacht geschah die Sterne schienen ich lag todmüde am kiesigen Ufer des Stromes das rote Band des Römers um den kraftlosen Arm geschlungen der Nachtwind stöhnte die Toten Klage die Wellen rauschten kalt war der Leib und betäubt das Hirn da neigte sich ein gramvolles Anletze bei mich die schicksalsverkünderin war es der allemannen ein weises Weib die vertraute der Götter dich suche ich Ingo unter den Leibern der Männer daß ich dir dein Leben bewahre wie du mir das meine sie zog mich vom Ufer empor bedeckte die Glieder mit warmer Hülle und bot mir heilkräftigen Trank darauf riß sie den Langsperr vom fremden Banner und warf betend den zerbrochenen Stab zurück in den Strom im Wald des Dickicht bag sie den müden und saß bei dem Lager wie eine Mutter Tag und Nacht beim Abschied ergriff sie das Popo Zeichen und sprach hier weiß ich die Fäden die dein Schicksal lenken die Götter lassen dem Helden die Wahl wirfst du von dir den Zauber den Römer gesponnen so magst du altern in friedlicher Stille verborgen im Volke geduldig im Leben und schicksalsfrei doch bewahrst du das Purpurbild mit tückischen Augen und feuriger Zunge dann sinkt wohl unter den Kriegern der Sänger dein Lob gewaltig lebt dein Gedächtnis bei andern doch fürchte dich der Drache verbrennt dir dein Glück und den Leib wähle jetzt Ingo denn die Götter teilen dem Mann sein Schicksal nach seinen Gedanken und aus seinen Taten fallen die Lose die schweren und leichten die er geworfen so wird sein Geschick da sprach ich längst liebe Mutter warfen die Götter und die Taten der Ahnen mir mein Erden los von den Göttern kam ich zur Menschen Erde ruhm los es denen auf weichen Fällen vermag ich nicht zu küren du weißt es ja selbst im Vorkampf mit meinen Genossen zu schreiten die Männer der Erde hinauf zu führen zum Wolkensaal der Helden das ist mein Amt bin ich auch ein Fremdling bei fremden Geschlechtern ich fürchte dennoch nicht den weisenden Finger der Schicksals Frau mit festem Herzen will ich unter den Helden schreiten meinem Mannes Mut will ich fröhlich vertrauen bringt auch Hass mir der Drache der Ruhm schafft Freunde nimmer berge ich mein Haupt vor dem Licht der Sonne da nahm die Mutter den Purpur zur Hand sie trennte die Häupter des Drachen vom gewundenen Leibe die Häupter behielt sie das Gewebe des Leibes warf sie in die Flamme des Herdes vielleicht löse ich so das drohende Unheil von deinen hinaus und riß mich ins Freie dann wandte sie die Häupter mit biegsamer Weide knüpfte die Knoten raunte das Lied und bot mir den Bund in lederner Tasche damit ich ihn heimlich vor jedem bewahre es schützt vor dem Wasser nicht warz vor dem Feuer dein Leben befehle ich in der Götter Hut so wie sie mich nordwärts mit Reise segen dies Jungfrau ist das Geheimnis meines Lebens dir könnte ich gern was die Götter mir fügen wollen weiß ich nicht dir aber vertraue ich was sonst keiner weiß denn seit ich in das Land kam und ich schaute ist mir der Sinn geändert und mir dünkt besser neben dir zu sitzen oder zu Ross über die Flure zu reiten als mit den Geiern dem Schlachten getümmel nachzuziehen sehr gewandelt sind meine Gedanken und der Mut wird mir schwer bedrückt weil ich ein unsteter Mann bin denn sonst kümmerte mich mein Schicksal nicht sehr meinem Arm vertraute ich und einem günstigen Gott der den Verbanden vielleicht der einst in die alte Heimat zurückrufen würde jetzt aber sehe ich dass ich da hinfahre wie dieses Fichtenreis auf seiner Scholle über die rinnende Flut er wies auf einen jungen Fichtenbaum der vom Bergwasser mit Moos und Erde losgerissen war von seinem Standort und aufrecht durch die Wasserwirbel dahin fuhr kleiner wird die Scholle sagte Ingo ernsthaft die Erde bröckelt ab zuletzt vergeht er zwischen den Steinen Irmgard erhob sich und folgte mit gespanntem Blick der Bahn des wilden Strauches er fuhr Tal ab drehte sich im Flut fast unsichtbar wurde er steht rief sie endlich frohlockend und sprang am Bach hinab der Stelle zu wo der Baum an einer vorspringenden Landzunge haftete sie her rief sie dem Mann hier grünt er an unserem Ufer wohl möglich ist es daß er fest an das Land wächst du aber rief Ingo hingerissen sage mir ob dir das lieb wäre Irmgard schwieg da Gestalt der Jungfrau das Haar glänzte wie Gold um Haupt und Schultern während sie mit niedergeschlagenen Augen die Wangen gerötet vor dem Mann stand ihm hob sich das Herz in Freude und Liebe er fürchtig trat er an sie heran sie blieb wie fest gebannt regte leise die Hand zur Abwehr und murmelte bittend die liebe Sonne sieht's er aber küßte sie herzlich und bewahre vertraulich was du schaust er küsste sie wieder und fühlte ihren warmen Mund gegen den seinen doch da er sie umschlingen wollte hob ihrem Gart den Arm sie sah ihn mit heißer Liebe an aber ihre Wangen waren erblichen und sie wies ihn mit einer Hand Bewegung aufwärts nach den Bergen er gehorchte und sprang von ihr und als er sich rückwärts schauend nach ihr wandte hatte die lichtumflossene sich vor dem bäumchen auf die knie geworfen und hielt die arme flehend zum himmelschein empor an demselben morgen gesellten sich die edlen und weisen führer der gemeinden und bewährte krieger im hause des herrn arnswald und saßen nieder auf den sesseln die ihnen zu beiden seiten des herdes gereiht waren in der mitte nahm der wirt seinen sitz hinter seinem stuhle stand theodulf der sprecher schloss die tür und der fürst sprach zu der versammlung in mein haus ist gekommen ingo könig ingberts sohn durch gastfreundschaft mir verbunden von den vätern her heute begehre ich für ihn das gastrecht des volkes damit er sicher sei nicht allein in meinem hause auch in eurem lande vor finde gegen missetäter und schutz durch die waffen der nachbarn gegen jeden der im feindlich trachtet nach ehre und leben als bittender stehe ich vor euch für den werten mann bei euch steht es zu geben oder zu weigern nach den Worten entstand tiefe stille endlich erhob sich isan bart lang hing das schneeweiße Haar um das narbige Anlitz die hohe gestalt stützte sich auf den stab aber kräftig tönte die stimme des greises und achtungsvoll lauschten die männer dir fürst ziemt es zu sprechen wie du getan wir sind gewöhnt dass du dem volke gibst und wenn du von dem volke bittest so sind unsere herzen bereit zur gewährung ruhmvoll ist der mann und dass er selbst es ist und nicht ein lügender Landfahrer dafür bürgt das lied des sängers ein gastliches zeichen das er mit seinem wirte verglichen hat und über dem anderen seine würde in anlitz und gliedern aber wir sind zu wächtern bestellt über das wohl von vielen und zur vorsicht mahnt die sorgliche zeit deshalb zieht uns ernste beratung und ausgleich der meinungen welche etwa die helden des volkes zwiespältig scheiden er setzte sich rotari ein edler aus dem alten herrengeschlecht ein dicker mann mit rotem anlitz und rötlichem haar ein rühmlicher zecher auch wacker im männerkampf und lustig im reigen ihn nannten die knaben im spott könig paus back ein rad am morgen soll wie ein früh trunk sein kurz und kräftig ich meine hier braucht es nicht lange erwägung wir haben ihm neulich beim weintrunk heil gerufen wir werden ihm heute nicht wasser in seinen kug schütten er ist ein held der zwei gute bürgen hat das lied des sängers und unser wohlgefallen das ist mir genug ich gebe ihm mit meiner stimme das gastrecht die alten lächelten über den eifer des treuen und die jüngeren riefen ihm beifall zu da stand sintram auf theodulfs oheim ein mann ohne braun mit bleichem auge und hager gesicht ein harter wird gefährlich seinen feinden doch von klugem rat und angesehen am hofe des königs du o fürst bist ihm hultreich gesinnt und er selbst verdient es so sagt ihr das gibt auch mir die richtung für meinen wunsch und willig würde ich ihn als gast begrüßen wie wir zuweilen dem fremden wanderer tun dessen lob nicht der mund des sängers verkündet doch ein zweifel bändigt mir den wunsch in der brust und ich frage kommt er als unser freund aus der fremde nicht alle jungen krieger des gaues stehen auf der heimat erde ich denke auch derer die nach ruhm und glück auswärts zogen wer von unseren blutgenossen hat mit den allemannen gefochten ich weiß keinen im heere der römer aber stehen kühne schwerträger unserer verwandtschaft sind diese dem fremden feind wie dürfen wir uns seine freundinnen sind sie gefallen so schallt in unseren dörfern die toten klage wer hat sie gefällt vielleicht der schlachten kühne man der sicher selbst beim mal dessen rühmte wie dürfen wir gastrecht dem feinde bieten der feindlich unser blut vergossen nicht weiß ich ob er's tat doch wenn er's nicht tat so war's ein zufall seine absicht war's da er für den könig arthanarich stritt im römer her höre ich rühmt man daß der caesar seine sieger allein den volksgenossen verdankt welche unsere sprache reden wie riesen stehen die rotwangigen söhne unseres landes über den schwarzäugigen fremden der caesar lohnt ihnen durch armringe und ehren durch die höchsten ämter fragt nach einem gewaltigen kriegsmann und stolzen herrn in rom dann sagen die römischen händler mit neidischem blick germanen blut sind sie wo soll unsere jugend des krieges ehre finden und liebe bei den göttern wenn friedlich im lande die waffen rosten die überkraft unserer gaue wohin soll sie ziehen damit die brüder daheim das erbe genießen wenn nicht der caesar sein schatzhaus den wanderern öffnet darum sage ich nützlich ist uns sein reich und wer gegen ihn kämpft steht auch gegen unseren vorteil sehet zu daß der fremde unseren männer nicht den pfad sperre welcher hochsinnige helden zu goldschatz und ehre führt finster saßen die männer ihnen war zur trauer daß er wahrheit sprach doch das schweigen brach bero der vater frieders ein hartknochiger bauer die buschigen braunzucker missvergnügt zusammen du sandest den bruder ins heer der römer sprach er raus stimmig und langsam du sitzest gemächlich auf seinem erbe mich wundert nicht daß du die fremde brut lobst der bauer aber freut sich nicht der trotzigen gesellen die von ihrer sperreise aus dem römerland heimkehren denn üble landgenossen werden sie verächter unserer sitte prahler und lungerer darum sage ich ein unheil sind die römer fahrten unserem volke ziehen unsere jungen krieger in den lagerdienst des fremden feldherrn sie tun's auf eigene gefahr nicht hat das volk sie dazu erkoren und geweiht ich rühme mich sesshaftes hausen daheim ehrlichen axt schlag und darauf ehrlichen frieden mit den nachbarn welche meine götter und meine sprache ehren jetzt haben wir frieden mit jedermann kommt heut ein allemanne an unseren herd ein wackerer gesell wir lagern ihn am feuer kommt morgen ein römer krieger und mögen sie einer dem anderen die luft und des herdes flamme nicht gönnen so lasst sie ihre schwerter nehmen und außerhalb des dorfzaunes ihren streit auskämpfen die schläge sind ihre sorge nicht unsere darum spreche ich so hier ist ein heldenhafter mann ob römer ob vandale er sei willkommen an unserer bank die hauswirte bleiben wir und bändigen ihn wenn er des landes frieden stört er sprach und setzte sich trotzig auf sein schemel beistimmend murmelten die alten da erhob sich albwin ein edler mann sie sagten daß ein hausgeist im balkendach seines hofes wohne seit der väterzeit und in der nacht die kinder des geschlechtes wiege und daß diese darum nicht zu dem himmel wüchsen wie die anderen menschen denn zierlich und klein waren alle seines blutes doch artig von gebärden und guter worte mächtig und er sprach vielleicht vermagst du selbst o fürst die meinung der herren und nachbarn zu versöhnen sie alle gönnen das beste dem helden der aus dem herde kam sie sorgen nur daß er vielleicht einst die landgenossen durch sein schicksal beschwere denn es ist erlauchte mann eigen nicht träg unterm dach des wirtes zu liegen er sammelt sich anhang und schafft sich gegner je größer eines mannes ruf das land durchdringt desto gewaltiger zieht er die genossen in seine wege wir sind nicht so karg daß wir die tage zählen während denen wir ein wanderein der halle bergen doch kennen wir des helden meinung nicht und darum sei will er die tage seiner zukunft in dem folge beschließen seien saal sich zimmern auf unserem boden dann mögen wir nicht nur das heil des fremden auch das unsere klug bedenken du mahnst mit grund versetzte ernst der fürst und doch muss sich deiner rede die antwort weigern du selbst weißt nicht ziemt dem wirt die Stunde der abfahrt aus dem gast zu spähen selbst weiß nicht ob die heimkehr ihm bald oder ob sie ihm niemals vergönnt ist wieder hob sich rotari der ungefüge mann und sprach im zorn was soll das markten mit der zeit wir thüringer wenn wir die herzen öffnen tun's nicht auf zeit gebt ihm das gastrecht in dem volk und macht ein ende laut riefen die Männer beifall und sprangen von ihren sitzen da sprang sintram in die mitte des kreises und rief mit scharfer stimme in die aufgeregte menge sieh zu fürst daß nicht die führer unseres gaues wie knaben hinter dem bunten vogel hinabspringen in unerforschte kluft ich fordere schweigen wenig ist noch bedacht was unserem heile frommt der fürst winkte mit seinem stabe unwillig setzten sich die Männer und erhoben drohendes thüringer sind wir und ein könig waltet über uns es ziemt daß der könig dem fremden königssohne gastrecht gibt nicht wir könig bisino könig blaubeere schrien zornige stimmen will sintram daß ein bote des königs die gelübde vorspreche die wir am herdfeuer sagen sollen rief ein finsterer thüring der könig ist der oberste herr sprach herr answald bedächtig im rat des volkes soll sein name mit scheu genannt werden wohl weiß ich rief der beharrliche sintram den drohenden entgegen daß wir den könig nicht fragen wenn ein wegemüder mann dessen namen niemand gehört hat und unserer bank niedersitzt der aber jetzt gekommen ist ein ruchbarer krieger ein römer feind wir kennen nicht des königs sinn ob ihm der fremde nütze oder schade und ob er der des volkes frieden bedenkt unser gastrecht lobe oder schelte da erhob sich turibert der opferpriester der zu rechten des fürsten saß und begann mit lauter stimme die mächtig unter dem walkendach tönte du fragst ob der könig uns huldreich zunicken wird oder sein anlitz zornig abwenden ich schelte deine Sorge nicht mancher fragt ja wie der Hase die menschengötter haben uns als gesetz geweiht daß wir dem schuldlosen fremdling erde gönnen und wasser luft und licht zürnt der könig weil wir uns ehrlich halten gegen ein bittenden wir müssen es tragen denn schwerer ist der götterzorn als ist jener mann euch feind weil er römer fällte so löscht sogleich die herdflamme an der er niedersitzt und führt ihn aufwärts über den Grenzwald doch daß er vielleicht leidig werden könne vielleicht auch nicht das zu bedenken ist nicht landesbrauch und nicht befehl der götter hört auf seine worte begann aufs neue isernbad ich sah meine söhne fallen im schlachten drang auch meine enkel sind geschwunden von der männer erde ich weiß nicht warum ich zurückgeblieben bin in dem Kampf zwischen Nacht und vielleicht aber bewahren mich die gewaltigen hier damit ich den jüngeren bericht gebe von dem schicksal ihrer väter in der vorzeit so sagten mir die alten bauten alle thüringer auf ihren fluren als freie männer in eidgenossenschaft der gaue aber zwietracht kam in das volk die in den nordgauen kämpften sieglos gegen das messer der sachsen da kürten die nordgaue sich helden dessen kriegsrum kundbar war und ein herrengeschlecht wurde mächtig es baute aus dem gestein der ebene sich eine steinburg und sammelte krieger des volkes in den mauern unsere vorfahren aber die waldmänner saßen unbotmäßig auf dem erbe der väter unduldsam gegen die königsherrschaft lange währte der streit unseres gaues mit den königsmannen wenn des königsschar gegen unseren grenzzaun zog dann trieben wir die herren in den laubwald und sahen finster zu wie die talleute unsere höfe in flammen setzten wir sammelten uns hinter dem verhau und zählten die tage bis wir vergeltung übten an herden und kriegern des königs endlich bot der könig gütlichen vergleich ich war ein knabe als unsere gau leute zuerst den nacken beugten vor des königs roter binde seitdem sandten wir unsere jungen männer in seine kriege dafür zogen die kriegsmannen in unsere reihen wenn unser gau mit den gemeinden der katten in krieg geriet ungeduldig ertrugen die könige unsere laue huldigung oft haben ihre boten versucht unsere herden zu schätzen und die gaben unsres ackers zu zählen mehr als einmal ist bei neidisch spähen die berater des königs von den zinnen der burg nach unserem freien wald jetzt leben wir noch unversehrt ring und gewand kommen aus der königs burg an die leiber unserer edlen und lauter gruß empfängt unsere gaugenossen in der königshalle dennoch warne ich daß wir nicht fügsam uns gewöhnen an herrendienst daß wir nicht fragen und König Bisino nicht antwort ist am Königshofe willkommen ob den Königsleuten der fremde Mann lieb oder leid sei wenn wir sie fragen uns schaffen sie leid fragen wir jetzt wegen des gastrechtes und erbitten gewehr so trägt uns morgen ein königsbote befehle zu darum deucht mir besser wir bleiben so wie wir zuvor gewesen den Gast zu befrieden ist unser Hausrecht nicht recht des Königs so sei es geendet da ich ein Mann war in der besten Kraft da warte ich dem Vater unseres Wirtes ein Reisegenosse ich stand im Kampf an der Schwertseite jenes Helden dessen Sohn jetzt an unserem Herde hart ein milder Mann hochmutig und stark war der Vater und ich sehe der Sohn ist von gleichem Schlag als ich den jungen Helden jüngst beim Spiele fand da wurde wieder Traum aus alter Zeit lebendig ein Freundes Auge sah ich nicht das eines Fremden die Hand des Königs die ich einst in der Fremde berührte ich hielt sie aufs Neue und darum möchte ich ihm werben die Neigung des Volkes den Sitz an unserer Bank der Greis setzte sich langsam nieder aber um den Herd scholl lauter Ruf die Schwerter rasselten in den Scheiden heil Lisanbad Ingo heil wir geben ihm das Gast recht der Fürst erhob sich und schloß die Beratung ich danke den Freunden und Landgenossen was hier verhandelt wurde sei gesprochen und abgetan und keiner trage dem anderen Groll nach um verklungenes Wort denn der Landgemeinde nicht Zweifel und Zwist den Frieden störe Herr Answald ging von Mann zu Mann und nahm von jedem darüber den Handschlag auch Sintram schlug ein und lächelte vertraulich als der Fürst ihn ansah Rotariaba schlug ein daß es schallte und rief dabei mich freut's und bei den Worten des rührigen Mannes ging ein Lächeln über die ernsten Gesichter die Sprecher öffneten die Tür und die Helden schritten würdig aus dem Hofe auf die Wiese wo der Ring der Landgenossen versammelt war dort wurde durch Zuruf der Menge dem Fremden das Gastrecht des Volkes erteilt sie luden ihn in den Ring und geleiteten ihn darauf nach heiligem Brauch zu dem großen Herdkessel des Fürsten über dem Kessel sprachen die Häupter des Volkes und Ingo einander den Eidschwur der Fürst aber begann zu dem Gaste beschworen ist das Bündnis und ein Haus in meinem Hofe wird dir hält Ingo bereitet damit du darin Gemach habest solange es dir gefällt du selbst aber bestelle dir den Kämmerer wähle dir unter meinen Bank Genossen einen welcher dir behagt nur Hildebrand den Sprecher und Theodulf der selbst von edlem Geschlechte ist möchte ich ungern entbehren die anderen werden jeder für Ehrenwert erachten dir den Treueid in die Hand zu legen und deinen Schritten zu folgen solange du unter uns weilst zumal wenn sie erfahren dass es mir lieb ist da trat Ingo zu Wolf und sprach der erste warst du der dem Fremdling an der Landesmark Brot und Salz bot und freundlich hast du seither dich erwiesen willst du es wagen der Fürst mir gestattet dort Beute zu suchen und die Waldstatt mit den Armringen erschlagener Feinde einem armen Herrn wirst du folgen und keinen anderen Lohn vermag ich dir zu bieten als guten Sinn und treue Hilfe mit Speer und Schild Wolf antwortete lehre mich o Herr deine Kunst in der Feldschlacht zu stehen dann bin ich sicher Gold Schatz zu erwerben wenn die der Weg ruhmvoll sein wird auf dem ich dir folge dies sprach er und gelobte sich dem Gaste in seine Hand auch Theodulf hatte die Versöhnung mit Ingo gesucht noch am Abend des Gastmals als der Fürst den Helden zum Ehrensitz geleitete war Sintram mit anderen Männern aus der Freundschaft zu Theodulf getreten sie hatten im geheimen beraten wie der Kampf zwischen den Gegnern zu verhindern sei und Theodulf war darauf gefolgt von seinem Geschlechte vor Ingo getreten und hatte gesprochen anders wird die Schau über das Land wenn die Sonne aus den Wolken bricht so habe auch ich deinen Wert nicht gekannt da ich ungünstiges zu dir sprach nicht dir galt meine Rede sondern einem ruhmlosen Mann der jetzt geschwunden ist vergiss darum auch du die kränkenden Worte damit ich nicht der Einzige im Saal sei dem du mit Fug grollst und der Fürst fügte hinzu er spricht gute Worte keiner von uns wünscht dir noch übles held ich selbst begehre für ihn die Versöhnung denn ich war es der deinen Namen den Hof genossen verbarg da antwortete Ingo die Schmähworte vergaß ich Theodulf unter dem Liede neuer morgen für Ingo herauf aber im Bergwald folgt auf heißen morgen ein Wettertag und auch die Wärme der Herzen schwindet schnell im Sturme zorniger Gedanken Ende von Teil 5 aufgenommen von Ramona Deininger-Schnabel www.crowings.com Teil 6 von Die Ahnen Band 1 von Gustav Freitag Dies ist eine LibriVox-Aufnahme Alle LibriVox-Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es bei LibriVox.org Kapitel 4 Am Königshofe In der Königsburg der Thüringe saß auf hohem Stuhl Gisela, die Königin. Sie stützte das Haupt mit dem weißen Arm und das Lockenhaar fiel ihr unter der Königsbinde über die Hand und deckte ihr die Augen. Zu ihren Füßen legte eine Dienerin das Goldgerät vom Königsmal in die Truhe zurück und zählte die Stücke, bevor sie die Truhe verschloss und in das Schatzhaus der Herrin lieferte. Sie sah, lachend, ihr Angesicht verzogen in dem gerundeten Metall und blickte auf die Herrin. Aber die Königin kümmerte der Goldschatz wenig. Einige Schritte davon saß König Bisino, ein tapferer Kriegsmann, vierschrötig von Leibe, mit starken Gliedern und breitem Angesicht. Er trug auf seiner Wange ein schwarzes Mal, das erblich war in seinem Geschlecht. Einem Ahnen war es zum Spott gewesen, jetzt aber galt's für ein Königszeichen. Gab's auch nicht Schönheit, so gab es doch Stolz. Unwirsch war der König, der reichliche Trunk hatte ihm die Stirnadern geschwellt, und er haderte gegen den Sänger Volkmar, der vor ihm stand. »Ich habe dich nach dem Male gefordert,« sprach der König, »dass die Königin dich befrage, aber sie scheint nicht zu wissen, dass wir hier sind.« »Was befiehlt, mein Herr?«, fragte Frau Gisela, sich stolz aufrichtend. »Es ist Traungrund,« murrte der König, die Augen zu öffnen, wenn die Könige am Rhein Eisenbänder tragen und im feuchten Kerker liegen. »Warum boten sie ihre Hände den Fesseln?«, versetzte Gisela kalt. »Wer Tausende seiner Krieger zur Totenhalle führt, dem ziemt übel, anderen den Vortritt zu lassen. Ich sehe die Tapferen mit Todeswunden auf blühender Heide, die blutlosen Gesichter im Kerker kümmern mich nicht.« »Auch Tapferenmann verlässt das Glück,« sprach der König und sah scheu nach seinem Gemahl. »Du aber, Gesell, hast nicht alles gekündet. Einer entfloh und kam in mein Land. In dem Hofe des Fürsten gab's lautes Getön vom Heilruf. »Ingo«, bebte die Halle. »Du warst dabei,« schnellzüngiger Spielmann, »was hast du deinen Gesang getauscht?« »Weit anders klang dein Lied in der Waldlaube.« »Schlechter Ruhm wäre dem Sänger, wenn sein Lied eintönig auf einer Seite schwirrte.« »Mein Amt ist es, jedem das Seine zu geben, daß froh sich das Herz des Hörers öffnet.« »Dem König verschwieg ich den Namen des Helden nicht, denn rühmliche Tat lebt durch meinen Mund.« »Doch ich wußte nicht, daß der Flüchtling dem großen Volksherrn den Sinn beschwert.« »Ich kenne dich«, rief der König in ausbrechendem Zorn. »Du tauchst behend wie die Otter im Fluß. Hüte dein glattes Fell vor den Streichen meiner Knaben.« »Der Sänger hat Friede auch bei wildem Volk. Deine Knaben, o König, die trotzigen Männer, deren Lärm jetzt aus dem Hofe bis in den Steinturm schallt, auch sie scheuen den Sänger, denn jede Untat trägt er durch die Länder und wird ihm sein Mund für immer gestillt. »Dann rächen den Toten seine wackeren Genossen. Dein Zorn erschreckt mich nicht, doch ungern entbehre ich deine Gnade. Den Reich hast du treuen Dienst belohnt.« »Nicht vermag ich zu erkennen, warum mein Herr den Namen des Fremden ungünstig hört. Der Flüchtling scheint mir ein wackerer Mann, treu seinen Freunden und nicht begehrlich nach fremdem Gut.« »Du sprichst nach Gebühr«, sagte die Königin freundlich, »und der König kennt wohl deinen Wert. Nimm hier für deine Kunde, war sie auch leidvoll des Königs Botenlohn.« Sie winkte der Dienerin, welche ihr die schwere Truhe vor die Füße schob. Sie faßte hinein und bot wahllos dem Sänger ein goldenes Trinkgefäß. Der Sänger sah betretend darauf hin, bis die Königin die Brauen finster zusammenzog. Da nahm er den Becher und neigte sich tief auf ihre Hand, die sie ihm reichte. »Hat dein schneller Fuß noch Frist, bei uns zu weilen, so lehre meine Mägde den neuen Tanzreigen, den du das letzte Mal in unserer Halle aufführtest. Lass dich alsdann finden in meiner Nähe.« Sie winkte ihm gnädig den Abschied. Der König sah ihm unzufrieden nach. »Du bist freigiebig mit dem Gold deiner Truhe«, sagte er finster. »Einen guten Handel macht der König, wenn er mit Gold das Unrecht abkaufen kann, das er einem niederen Mann zugefügt hat. Geringe Ehre ist es meinem Herrn, seine Sorge dem fahrenden Mann zu verraten, der von Halle zu Halle um Lohn sinkt. »Dir bleibt nur die Wahl, den Mund des Mannes durch einen Becher zu schließen oder für immer durch einen Schwertschlag. Darum gab ich ihm die Sühne, damit er schweige, denn weit berühmt ist der Mann, und gefährlich wäre es, den Zeugen deiner Furcht zu töten.« Der König fuhr kleinlaut fort, bestürzt, wie ihm öfter geschah, durch den hochfahrenden Sinn der Königin. »Was rätst du gegen den Fremden, den die Waldleute sich mir zum Trotz als Gastfreund gesellt haben? Soll ich auch ihm Gold bieten oder Eisen?« »Deine Gunst, König Bisino, denn Ingo, Ingberts Sohn, ist ein erlauchter Mann.« »Ist es besser für mich, dass er den Königssprung vermag?« fragte der König wieder. Frau Gisela sah ihn an und blieb stumm. »Edlen Sinn bindet nur Vertrauen«, versetzte sie endlich und trat vor den König. »Will mein Herr die Gefahr vermeiden, so lade er selbst den Fremden an seinen Hof und erweise ihm die Ehre, die ihm gebührt. Gefährlich ist der Königssohn vielleicht unter den Bauern am Walde, nicht in deiner Königsburg und in deiner Heerschar. Hier ist er dein Gastfreund, ihn bindet der Schwur und deine Gewalt.« Der König überlegte. »Gut, rätst du, Gisela, und du weißt, ich ehre deine Worte. Was die Zukunft bringt, das will ich erwarten.« Er erhob sich. Die Königin winkte der Magd, sich zu entfernen. Als sie allein war, ging sie mit heftigem Schritt im Raume auf und ab. »Gisela«, heiße ich, »vergeißelt bin ich in fremdem Land zu freudlosem Lager dem gemeinen Mann.« Seit Jahren sitzt das Königskind der Burgunden Elend auf dem Thron, und die Gedanken ziehen rückwärts zu dem Land der Meinen und zu der Kinderzeit. Dort sah ich ihn, den einst der Vater mir zum Gemahl bestimmte, da ich ein Kind war und er ein Knabe. Ingo, gebannter Mann, hart war dein Reisebrot, und bitter dein Trunk in der Verbannung, bitterer noch mein Kram in der Königsburg. So oft aus fremdem Land ein fahrender Krieger kam, forschte ich nach deinem Geschick. Jetzt naht dein Schritt dem Pfad, auf dem ich schreite. Sei mir willkommen, ob du mir lieb wirst oder leid, denn müde bin ich der Einsamkeit. Draußen klang vielstimmiges Lachen und Gesang der Mägde. Die Königin saß wieder und hörte, die Hände über dem Knie geschlungen, auf die Weise des Reigens, die der Sänger sang. Die Dienerin führte den Sänger leise herein. »Du hast vieles erzählt beim Male des Königs«, rief sie ihm lächelnd zu, »was meinem Herrn schwere Gedanken gemacht hat. Jetzt laßt du mich im Vertrauen wissen, wie du selbst den Banden der Römer entranst, denn nahe genug war die Gefahr, dass ich einen Wertenmann verlor, der mir oft Freude gebracht hat. »Hast du ein Lied von der eigenen Not, so will ich's hören.« Wenig dachte ich an mich selbst in jener Stunde, Herrin. Ich sah auf einen anderen, der mich errettete und sich selbst in größeres Leid warf. »Ich meine, das war jener Fremde«, sprach die Königin. »Hebe den Sang an und dämpfe deine Stimme, wenn du kannst, das nicht unnützes Volk sich an den Pforten drängt.« Volkmar begann mit leiser Stimme seinen Bericht von der Kahnfahrt und dem Sprung in den Rhein. Zu der kleinen Fensteröffnung drang Golden der Strahl der Abendsonne herein. Er umsäumte die Gestalt des Sängers, der in tiefer Erregung vorsang, was ihm das Herz bewegte. Im Dunkel saß die Königin und wieder fiel ihr das volle Haar über die Hand, die ihr geneigtes Haupt stützte. Unbeweglich saß sie da, in sich selbst versunken, bis der Sänger mit jenem Wiederfinden in der Halle schloss. »Das wird ein rühmlicher Gesang für zwei, für ihn und dich«, sagte die Königin gütig, als der Sänger geendet. »Du ziehe mit dem Segen der Götter zu Halle und Herd, daß die Kunde im Volke sich verbreite.« Beim Abendtrunk saß der König unter seinen Knappen, das Jauchzen und Lachen der starken Leibwächter umklang den Herd. Aus großen Stangen und Bechern schöpften sie den würzigen Trank. »Spiel den Reigen, Sänger«, rief einer der Wilden, »den du heut des Königs Mägde gelehrt, damit auch wir geschickt die Weise springen auf der Heide.« »Lass ihn«, spottete Hadou bald. »Ein narbiger Kriegsmann, der vor Zeiten Trabant am Römerhof gewesen war und jetzt dem König diente.« »Sein Lied ist gerade gut genug, daß die Kraniche danach hüpfen im Hühnerhof.« »Wer die Tänzerinnen, die schmeichelnden Mädchen aus Alexandrien geschaut, dem düngt das Stapfen der Bauern im Grase wie Marsch der Gänse.« »Er ist stolz geworden«, rief ein anderer, »seit er den Goldbecher der Königin im Gewande birgt.« »Hüte dich, Volkmar, unsicher ist ein Goldschatz dem fahrenden Mann, der über die Heide zieht.« »Wolfgang ist dein Name«, versetzte der Sänger, »und wie der Wolf gehst du selbst lauernd über die Heide.« »Übel geziemt an der Bank des Königs, dein neidvoller Blick auf der Herrin Geschenk.« Er nahm sein Seitenspiel zur Hand, rührte die Seiten und sang die Weise des Reigens. Da zuckte es den Männern in den Gliedern, sie schwenkten die Arme im Takter auf der Tafel und pochten mit den Füßen den Tritt. Auch der König schlug mit der Hand auf den Deckel des Weinkrugs und nickte weinselig mit dem Haupte. Beim zweiten Vers aber erhoben sich die mitgefüllten Knaben, nur die Alten widerstanden und umklammerten mit der Hand fest das Trinkkorn. Die anderen aber traten je zwei den Reigen in langer Kette um die Bänke herum, daß der Saal laut ertönte. Der König lachte. »Du weißt sie zu zwingen«, rief er dem Sänger zu. »Komm näher, Volkmar, du schlauzüngiger Mann, sitz neben mir, daß ich dir vertraulich meine Meinung künde. Ich war heut unwirsch, es war nicht böse gemeint. Mir lag deine Botschaft schwer auf der Seele. Was aber den goldenen Becher betrifft, den die Königin dir gespendet, so war nicht unrecht, was mein alter Knabe dir gesagt. Gold ist Herrenmetall und passt nicht für den Reisesack eines mäßigen Mannes. Du selbst singst ja, daß es den Männern der Erde Unheil bereitet. Weise würdest du handeln, wenn du ganz in der Stille diese Beute mir aus gutem Herzen zurück in das Schatzhaus stelltest.« Gerne hätte der Sänger das Prachtstück bewahrt, und er antwortete, »Was das Auge des Herrn begehrt, schafft dem Diener kein Glück. Doch bedenke, Herr, auch in des Königsschatz wird zum Unsegen das Stück, an welchem Trauer und Neid der Menschen hängen, die es verloren.« »Darum sei außer Sorge«, versetzte der König schmeichelnd, »mir tut das nichts.« »Doch wenn die Herrin erfährt, daß ich ihr Geschenk so gering geachtet, mit Recht wird sie mir zürnen«, sagte der Sänger. »Sie kennt es kaum, folg mal, glaube mir«, fuhr der König überredend fort, »Ihr ist dem Herzen ganz gleich, ob es Gold oder Kupfer ist. Wenn die Waldleute im Herbst ihre Pferde an meinen Hof senden, magst du dir ein gutes Roß aussuchen mit runden Hufen, und mein Kämmerer gibt dir ein schönes Gewand aus den Truhen, das wird dich stattlicher machen im Volk als das runde Blech. »Denn ich meine es gut mit dir, Volkmar, ich fürchte für dich den Neid meiner Knappen.« »Zuchtlose Worte«, hörte ich am Herd des Königs, versetzte der Sänger gekränkt. »Trage sie nicht schwer, Volkmar«, riet der König begütigend. »Es ist wahr, ihre Rede ist zuweilen wild, und ich bändige mühsam ihre Gewalttat. Aber das Königskunst ist, jeden zu gebrauchen in seiner Weise. Sie tun als schnelle Königsboten um Gold und einen warmen Sitz an meiner Bank alles, was ich will, und fragen nicht, ob die Tat blutig sei oder nicht. Wie kann ein König walten im Volk ohne solche Diener? Denn hochfahrend ist der Männersinn. Jeder will nur tun, was ihm beliebt, jeder trotzt auf sein Recht und sucht sich Rache, und keiner fügt sich fremdem Willen. Jeder begehrt Kampf und Wunden zu eigenem Ruhm und ist eilig, zu den Göttern hinaufzufahren. Ich meine auch zuletzt einmal einen Sitz zu fordern in der Götterhalle. Jetzt aber möchte ich lieber auf der Männererde über gefügige Nacken blicken. Und muss auch ich Männer wegschaffen aus dem Licht, weil sie schädlich sind, so sind es doch nur wenige. Die anderen aber auf ihrem Erbe zu erhalten, ist mein Vorteil und mein Ruhm. Daran denke, Volkmar, weil du ein sinnvoller Mann bist. Trotzig ist das Volk und geschwollen sein Sinn, des Königs Sorge aber ist, für alle zu bedenken, was dem Lande formt. Darum schild mir nicht meine Getreuen. Es ist besser, sie üben zuweilen eine Not-Tat, als dass alle anderen Gewalt gegeneinander sinnen und das Volk der Thüringe einem fremden Geschlecht frohen Dienst leiste. Der Sänger schwieg. Der König fuhr schlau fort. Der Wein hat mir das Herz geöffnet, und ich will zu dir reden wie zu einem Freunde. Sag an, wie man zu einem Bruder spricht. Welcher Art ist der Fremdling? Ich möchte ihm gern trauen, aber ist er noch von der ungefügen Art, die sich rühmt, dass einst ein Gott in dem Ehebett ihrer Großmütter gelagert habe? Die Art ist wenig Nütze auf der Männererde. Ihr Blut ist schwarz geworden. Wie alter Med im verpichten Kruge. Sie schaffen schweren Rausch im Volke, sie gebärden sich, als ob sie die Vättern des Kriegsgotts wären, und betrachten alle anderen Schicksal wie Spreu, die sie vor sich herblasen. Ist der Fremde ein solcher Gesell? Mich düngt sein Mut ist fröhlich und sorglos seine Art, nur daß ein schweres Schicksal auf ihm liegt, versetzte Volkmar. Wie hält er es beim Becher? fragte der König. Ich lobe mir einen rotwangigen Knaben, dem der Trunk die Kehle öffnet. Er weiß fröhlich Bescheid zu geben bei Trank und Rede, versetzte der Sänger. Dann soll er mir willkommen sein auf meiner Bank, rief der König und schlug auf seinen Trinkkrug. Dich aber habe ich gewählt zum vertrauten Boten, daß du mir den Fremdling aus den Waldlauben in meine Burg schaffst. Führe ihn vor mein Angesicht. Volkmar erhob sich und stand überlegend. Ich will dem Fremden deine Botschaft künden, doch damit er den gewogenen Sinn meines Herrn erkenne, so flehe ich, daß mein König ihm zuvor Frieden gelobe und sicheres Geleit zum Hofe und vom Hofe, mein König und seine Knaben in der Halle. Was fällt dir ein, Sänger, rief der König mit ausbrechendem Unwillen. Wie kann ich ein Gelöbnis geben dem Wildfremden, dessen Sinn ich nicht kenne? Du willst doch, o Herr, daß er sich in deine Hand gebe. Leicht ist es, von einem Einzelnen den Schwur zu fordern. Mein Herr würde selbst den Fremdling für einen Toren halten, wenn er sich unter die Knaben hierher wagte, ohne Frieden. Was braucht mein König den fahrenden Mann zu solcher Botschaft, rief Wolfgang. Er sende uns, wir bringen den Fremden auf seinen Füßen oder in seinem Schild. Längst steht uns der Sinn nach einer Reise in die Dörfer der frechen Bauern. »Still«, sagte der König, »eure groben Zungen gebrauche ich jetzt nicht, wenn ich mit meinen Waldleuten handeln will. Volkmar soll mein Bote sein, denn heut ist der Tag guter Worte. Kommt der Tag für harte Tat, dann rufe ich euch.« »Du meinst also, er wird kein solcher Narr sein?«, fragte er lauernd, und aus den schwimmenden Augen brach ein heißer Blick, wie der Feuerstrahl aus einer Dampfwolke. Aber er bezwang sich und fuhr gemütlich fort. »Wollan, ich will ihm alles geloben.« »Und ihr, schweigt dort!«, rief er, seine Stimme erhebend in den Lärm seiner Mannen. »Tretet heran und gelobt in meiner Hand Frieden für Ingo, Ingberts Sohn, zum Hofe, am Hofe und vom Hofe.« Die Männer taten den Schwur. »Und jetzt, Sänger«, schloß der König drohend, »lege ich dir auf deine Seele, daß du ihn herführst ohne Verzug. »Ich bin nur dein Boteherr, nicht vermag ich ihn zu zwingen.« »Bedenke dein eigenes Heil, Volkmar«, rief der König und hob die Faust in die Höhe. »Leid wäre dir, wenn du in Zukunft die Vatererde meiden müßtest.« »Ich will mich halten als treuer Bote«, versetzte der Sänger ernst. »So ist es recht, Volkmar«, schloß der König besänftigt und erhob sich. »Geendet sei der Trunk«, brächte auch von den Sitzen, »und du, Volkmar, sollst mir heut anstatt »Kämmerer sein«, »geleite mich.« Der König stützte sich schwer auf Volkmars Schulter und schritt mit ihm über den Hof zum Schlafhaus der Königin. Unterwegs sagte er ihm lustig ins Ohr, »Nun, Schelm, wo bleibt der Becher?« Volkmar öffnete den Beutel, den er an seinem Gurt trug, und bot das Goldgefäß dem König dar. »Steck's mir ins Gewand«, sagte der König, »ich will um deinetwillen sorgen, dass Frau Gisela das Ding nicht erblickt.« Am nächsten Morgen verließ der Sänger die Burg. Der König sah seinem Boten mißtrauisch nach und dachte in seinem Sinn, »Meine Waldfüchse werden mir den Fremden schwerlich in die Burg senden. Wenn sie ihn meiner Forderung weigern, dann geben sie mir einen Grund, gegen sie zu ziehen, ihren Bauernstolz zu brechen und ein Ende zu machen mit ihrem freien Bunde. Dann aber wählen sie den Ingo zu ihrem Führer. Er dünkt mich wie ein mannhafter Recke, und es könnte einen harten Kampf geben unter Scheitholz und Waldpilzen. »Was dann das Ende wird, weiß keiner, und ich habe keine Lust, meinen Leib zum Schemel zu machen, über den ein anderer zum Herrensitz steigt.« So trank er sorgenvoll seinen Met, verschlossen auch gegen die Königin, die mit ihren großen Augen forschend auf ihn hinsah und zuweilen seine Gedanken erriet, ohne daß er sie aussprach. Tag auf Tag voran, Ingo kam nicht. Dagegen pochte eines Abends Sintram, Theodulfs Ohm, an das Tor. Der König empfing ihn mit offenen Armen. Er sprach lange heimlich mit ihm, und Frau Gisela merkte, wie der König dem Edlen mit einem Händedruck versicherte, »Dein Vorteil und meiner sollen zusammen in den Wald springen wie zwei Wölfe.« Aber als Held Sintram geschieden war, sah auch ihm der König unzufrieden nach und nannte ihn einen schiefäugigen Fuchs. Ende von Teil 6 Gelesen von Hokus Pokus Teil 7 von »Die Ahnen, Band 1« von Gustav Freitag Dies ist eine LibriVox-Aufnahme. Alle LibriVox-Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es bei LibriVox.org. Kapitel 5 In den Waldlauben Auf dem Herrenhof und im Dorfe knarrten die Erntewagen. Die Mannen des Häuptlings vergaßen im Drange der Arbeit zuweilen ihren Kriegerstolz und halfen den Knechten. Die Schnitter banden dem großen Gott des Volkes die letzte Gabe mit frommem Zuruf und brachten im Reigen springend den Ehrenkranz zur Halle des Fürsten. Die barbeinigen Dorfkinder schwärmten wie Drosseln um das Vorholz und sammelten Beeren und Nüsse in langen Tüten aus Holzspänen. Jeder war eifrig, die Früchte einzuheimsen, welche die Göttin der Flur dem sesshaften Manne spendet. An der Seite des Hofherrn achtete Ingo auf die friedlichen Werke, die er sonst nur vom hohen Kriegsrosse geschaut hatte. Er hörte missfällig, wenn sein Wirt sich wie ein Bauer über die Wölfe ärgerte, weil sie ihm ein junges Rind zerrissen. Öfter aber lachte er froh, wenn er Irmgard unter den Mägden sah, den sie bei der Arbeit gebot. Ihm und der Jungfrau pochte das Herz in Freude, wenn sie vor den anderen im Hofe und auf der Flur höflichen Gruß tauschten und zuweilen wenige Worte, denn streng war die Hofzucht, gesondert lebten die Männer, und Ingo scheute sich, seit er den Gast schwurgetan, durch dreistes Nahen den Frieden des Hofes zu verletzen. Fast alle blickten ihn freundlich an, nur das Auge der Fürstin umwölkte sich, wenn sie ihm nachschaute. Ihr kränkte den stolzen Sinn, dass er gegen ihren Rat einen Mann ihrer Freundschaft im Kampfspiel besiegt hatte, auch, dass ihr Wunsch, ihn als fremden Landfahrer zu halten, durch den Sänger vereitelt war. Und noch anders war ihr beschwerlich. Sie hatte ihren Blutsverwandten, den Theodulf, zum Gemahl der Tochter erkoren. Ihr eigenes Geschlecht und Herr Answald hatten schon vor Jahren darum gehandelt. Jetzt beobachtete sie argwöhnisch die Tochter und den Gast. Eines Tages kam ein fahrender Gaukler mit seinem Kasten in die Flur. Er blies vor dem Hofe des Fürsten auf der Sackpfeife, bis die Leute aus dem Dorfe her zuliefen. Auch die Mannen und Knechte des Fürsten traten aus dem Hoftor. Als der Ring geschlossen war, begann der Mann in unbehilflicher Sprache seinen Bericht, dass er in dem Kasten einen Römerheld berge, und wenn die Krieger und die schönen Frauen ihre Gunst erweisen wollten, so sei er bereit, ihn zu zeigen. Er pochte auf den Kasten. Da hob sich der Deckel und ein kleines hässliches Ungetüm von Gesicht einem Menschen ähnlich, mit einem Römerhelm über den Ohren, hob seinen Kopf empor und schnitt Gesichter. Viele fuhren zurück, die beherzten aber lachten über das Wunder. Der Mann öffnete den Kasten, und der Affe sprang hervor in einer Panzerjacke wie ein römischer Krieger gekleidet. Er fuhr mit den hageren Beinchen auf dem Grase umher, überschlug sich in der Luft und tanzte. Zuerst entsetzten sich die Landleute, dann erscholl lautes Gelächter und Beifallsruf, sodass Hildebrand in die Laube lief und den Herrn verkündete, »Ein Gaukler tanzt vor dem Hofsturm mit einem kleinen wilden Mann, den sie einen Affen nennen.« Da trat auch der Fürst mit Ingo und den Frauen heraus und freute sich an den lustigen Sprüngen des Affen. Zuletzt nahm der Affe den Helm ab, lief im Kreise umher und der Mann rief, »Spendet, ihr Helden, meinem römischen Krieger, was ihr von Römermünzen im Säckel habt, kleine und große. Je edler der Held, um so größer das Geldstück. Wer keines hat, lege Wursten und Eier in den Kasten.« Dann lachten die Leute, und mancher griff an den Gürtel, andere trugen aus dem Hofe herzu, was dem fahrenden Mann als Reisekost diente. Auch zu den Herren trat der Fremde, und der Fürst und Theodulf holten römisches Kupfer aus den Taschen, und Frieda hörte, wie Theodulf auf Ingo weisend zu dem Gaukler sagte, »Der große Held dort spendet dir wohl am reichlichsten.« Als der Mann nun mit seinem Affen, dem Helden Ingo, nahte, da sorgte Frieda, ob der Fremde und sein Kämmerer Wolf in den Jacken der Fürstin wohl auch etwas finden würden, was sie austeilen könnten, und um die Beschämung abzuwehren, riß sie schnell eine der kleinen Silberschellen ab, welche ihr das Herrenkind zum Brustschmuck geschenkt hatte, und vorspringend sprach sie, »Dir spendet dieser Held, welcher die Sprünge der Römer besser kennt als du, wenn du ihm Antworten gibst auf eine Frage? Welches Gewand trägt dein Ungetüm, wenn du unter den Römerngaben begehrst?« Der Mann nahm das Silber, sah scheu nach Ingo und antwortete dem Mädchen frech, »Den Gruß der Vandalen kenne ich als verfänglich und grob. Dir aber sage ich, wer im Tanze den Römern gefallen will, muss nackt springen. Was mein Affe tut, rate ich auch dir.« Frieda rief ihm zornig nach, »Ich meine unter den Fremden verhöhnt dein tanzender Kater ebenso die Krieger meines Volkes wie die Fremden bei uns.« Da nickten die Männer und wandten sich lachend von dem Gaukler ab. Ingo aber trat zu ihm und fragte, »Woher weißt du, dass ich von den Vandalen bin?« »Deutlich genug trägst du's auf dem Haupte«, versetzte der Mann und wies auf die Kappe Ingos, in welcher drei Schwungfedern des wilden Schwans steckten. »Kaum acht Tage sind es, da erlitt dich bei den Burgunden hartes Fegen von deinen Federn.« Ingos Antlitz wandelte sich, er ergriff den Mann hastig beim Arm und zog ihn zur Seite. »Wie viel waren ihrer, die dieses Zeichen trugen?« »Mehr als zehn und weniger als dreißig«, versetzte der Mann. Ungefüge Worte gaben sie mir, weil mein Kleiner dort mit Gänsefedern tanzte und bedrohten mich durch Schläge. »Der dich schallt, war ein alter Kriegsmann mit grauem Bart und Narben auf der Stirn?« »Du nennst ihn, wie er war, Herr, und außerdem von groben Sitten.« Irmgard sah, dass der Held Mühe hatte, seine Bewegung zu verbergen. Er löste sich von den anderen und ging allein nach dem Hofe zurück. Da kurz darauf Volkmar als Königsbote in den Hof trat, empfing ihn Ingo wie einen Freund, den er sehnsüchtig erwartet hatte. Er hörte seine Botschaft und führte ihn zu dem Fürsten. Dort hielten die drei Vertrauten Rat. »Der König hat mich geladen«, sprach Ingo. »Er hat mir Sicherheit gelobt. Was auch die Meinung seines Herzens sei, mir geziemt ist, der Ladung zu folgen. Nur eines hemmt mich und mit Scham spreche ich es aus. Nicht wie ein entblößter Mann darf ich zu dem Hof des Königs gehen. Du gedenkst wohl, o Herr, wie ich zu dir kam.« Bekümmert versetzte der Fürst, »an Ross und Gewand würde es dir, o Held, nicht fehlen, und Wolf würde dich als Kämmerer geleiten. Dennoch rate ich nicht, dass du den Worten des Königs traust und dich unter die Äxte seiner Leibwächter wagst, denn spurlos möchtest du verschwinden hinter den Steinmauern. Die Reise wäre ein unrühmliches Ende für dein Heldentum.« Auch Volkmar sprach, »Dir, Held Ingo, ziemt es die Gefahr, gering zu achten. Du weißt ja, dass dem Mann zuweilen die Kühnheit am besten gedeiht. Wenn du aber der Ladung des Königs folgst, wie du willst, so darfst du das nimmermehr als ein einzelner Wanderer tun. Dem König und seinem Gesinde würdest du verächtlich sein. Unwürdig wäre die Behandlung, die sie dir zufügten, auch wenn der König dir nicht an das Leben geht. Denn an Königshöfen ist die Art, nur stattliches Gewand, Rosse und Gesinde geben dem Helden ein Ansehen. Darum, bevor du zu dem König reitest, musst du das alles erwerben. Folgen dir aber Männer aus diesen Waldlauben, so wirst du dem König gänzlich verhasst. Gut sprichst du, Volkmar, in allem, versetzte Ingo. Willst du dich zurück unter die Augen des Königs wagen, so sage ihm, dass ich dankbar bin für die hohe Botschaft und dass ich vor sein Angesicht treten werde, sobald ich gerüstet bin, wie es seine und meine Ehre fordert. Ich trage die Antwort, antwortete Volkmar, und ich hoffe, mich behen zur Seite zu schwingen, wenn er sein Trinkrug nach mir wirft. Auch Herr Answald gab seine Zustimmung zu diesem Dank, denn ihn bedrückte im Geheimen die Forderung des Königs, wenn er die Sorge auch mannhaft barg. Als Ingo und Volkmar allein waren, begann Ingo. Wer einen guten Rat geschenkt hat, der gibt wohl auch den Zweiten. Du siehst, ich bin einem Kinde gleich, das aus dem Wasser geholt und neu in die Welt gesetzt ist. Hier sind die Leute gutherzig, aber Kriegsfahrten beginnen sie selten, spähe, du treuer Gesell, wo irgend im Lande für ein Schwert rühmliche Arbeit zu finden ist. »Hare nur ein wenig aus«, antwortete Volkmar lachend, »und lass dir unterdes gefallen, wenn die Jungfrau Irmgard von dir meinen Reigen singt, denn wohlgeübt ist sie im Lied- und Seitenspiel. Höre ich von ehrlicher Heerfahrt, so sollst du's erfahren. Doch du weißt, im Herbst lockt den Krieger die Heimat, im Frühjahr die Schwertreise.« »Und jetzt höre weiter«, fuhr Ingo fort, »was mich in der Nacht schlaflos umherwirft.« »Der Sprung in den Reihen schied mich von meinen Mannen.« »Hinter mir brachen die Heerhaufen der Römer wie ein Wasserschwall in das Land.« Die Priesterin barg mich mit Sorgen, bis sie mich nordwärts sandte. Beim Abschied verhieß sie mir, nach den Volksgenossen zu suchen, die mit mir bei den Kähnen gestanden hatten. Jüngst aber hörte ich von einem Gaukler, dass Krieger meines Volkes in diesem Mond unter den Burgunden lagerten. Einer davon war, wie mir schien, Bertha, den du kennst. »Hegst du mir gute Gesinnung, Volkmar, so forsche, wenn du kannst, nach den Treuen, denn wie heult mir manche sind, die hier um mich leben. Ich vermag nicht froh zu werden, bis ich weiß, ob einer von den meinen dem Eisen der Römer entwichen ist.« Der Sänger nickte und wandte sich zum Abgang. »Der Herr dieses Hofes bewährt ja guten Sinn, aber wandelbar ist es Menschengemüt, und leicht wird müde, wer sich nur auf ein Bein stützt. Du hast mich durch dein Vertrauen geehrt, da du vorhin sprachst, wie du aus dem Wasser gehoben wurdest. Darum flehe auch ich um eine Gunst. Einst gabst du mir diesen Goldring. Nimm ihn, o Herr, jetzt zurück, damit ich dir meine Treue erweisen kann. Du spendest mir später wohl noch mehr, wenn die Götter dir Glück verleihen. Der Ring schafft dir Roß und Gewand, oder wirbt dir einen hilfreichen Gefährten. »Lieber leihe ich von dir als von einem anderen,« versetzte Ingo. »Aber du weißt, der Krieger zieht nicht ohne Gold zur Schlacht. Was mir Bertha an jenem Tage zureichte, wo ich ihn verlor, das berge ich noch im Gewande, damit, wenn mein Leib einsam auf der Heide liegen sollte, als dann ein anderer das Gold bei mir finde und mich zum Dank ehrlicher Bestattung wert achte. Dann hält Gedenke auch klug der Lebenden. Und wenn ich dir raten darf, so gib davon an die Jungfrau Frieda, denn sie raunen im Hofe, dass sie eine Silberschelle für dich abgerissen hat, um ihrer Herrin zu gefallen. Und spende auch an Wolf deinen Kämmerer, damit ihn die anderen nicht schmähen, weil er einem kahlen Herren dient. Zürne nicht, dass ich wie dein Vertrauter spreche, aber wer gewöhnt ist, um Hult zu werben, der versteht wohl auch, wie man Gunst gewinnt. Ingo reicht ihm lachend die Hand. Nur dir biete ich nichts, sprach er, denn gern bleibe ich dir schuldig. Und ich dir, solange ich atme, grüßte Volkmar sich, er erbietig auf der Schwelle verneigend. Ingo folgte dem Rat des Treuen. Als er seinem Kämmerer zwei Goldstücke in die Hand legte, auf denen das Bild des großen Römerherrn Konstantinus zu sehen war, da merkte er an dem glücklichen Gesicht des Mannes und an dem warmen Dank, wie wertvoll solche Gabe in den Waldlauben war. Und nach der Mahlzeit trat er in Gegenwart der anderen vor Irmgard und sprach, deine Gespielin Frieda hat für das Silber, das sie dem Gaukler bot, mir eine frohe Botschaft eingehandelt. Gern möchte ich ihr dafür meinen Dank erweisen, und ich bitte dich, Jungfrau, dass du ihr in diesen Münzen ihre Spende zurückgibst. Da ging das fremde Gold auch unter den Frauen von Hand zu Hand. Der Fürst und alle Wohlmeinenden waren erfreut, dass der Gast sich so gehalten hatte, wie seiner Würde gebührte. Und Ingo merkte aus dem Diensteifer der Männer, dass ihr guter Wille Behänder wurde, seit sie für sich Gutes hoffen durften. Denn alle gedachten, dass dem Herrn Ehre sei viel zu geben, dem Dienenden aber Gabe zu empfangen. Ingo aber suchte auch nach einer Gabe für die, welche ihm lieb war. Als Irmgard im Hofe unweit dem Holunderstrauch stand, da trat er von der Seite eilig auf sie zu. Sie hörte seinen Schritt, aber sie kehrte sich nicht um, damit keiner die Freude in ihrem Antlitz erkenne. Abgewandt von den anderen sahen sie einander in die Augen. Und diesmal merkten beide die Nachtsängerin nicht, welche über dem Ast ängstlich ihre Kinder an die Abreise mahnte. Ingo begann die heimliche Rede. Im Federgewand des Schwans flog einst Schwan Hild, die Ahnfrau meines Geschlechts, über die Männererde. Seitdem sind die letzten Schwungfedern des Schwans das heilige Zeichen, welches die Männer und Frauen meines Stamms an Helm oder Stirnbinde tragen, wenn sie sich festlich schmücken. Dem lebenden Vogel suchen wir die Federn zu rauben, denn einen Schwan zu töten ist meinem Volk Frevel. Heute gelang mir es, einen Schmuck zu gewinnen. Dir, Holde, biete ich ihn, ob du ihn annimmst und dir bewahrst. Auf den Federkiel ritze ich das Zeichen, womit ich zeichne, was mein ist. Irmgard erschrak, ihr ahnte, dass er durch die Federn bot, was er mit Worten nicht sagen durfte, und sie fragte unsicher, wie soll mein sein, was dein ist? Der Mann antwortete in tiefer Bewegung, nur darum liebe ich das Leben, weil ich eine Jungfrau kenne, welche dies Zeichen einst vor allem Volk auf ihrem Haupt getragen soll. Und erhielt er wieder den Schmuck hin. Dann nahm Irmgard die Federn und bag sie in ihrem Gewande. Ganz wenig streifte seine Hand an die ihre, aber sie fühlte tief im Herzen die Berührung. Irmgard, rief die befehlende Stimme der Fürstin im Hofe. Noch einen herzlichen Gruß mit den Augen tauschten die beiden, dann eilte die Jungfrau dem Hause zu. Was sprach heute der Fremde zu dir, begann die Mutter zur Tochter. Seine Hand rührte an deine und rot sah ich deine Wange. Die Schwungfedern eines Vogels wies er mir, die seinem Geschlecht einer Erkennungszeichen sind, wenn die Helden sie am Haupt tragen, antwortete Irmgard, aber wieder flog das verräterische Rot über ihre Wange. Eine Törin hörte ich einst, die in der Halle der Männer laut ihre Stimme erhob, dass alle schwiegen, wie die Waldsänger schweigen, wenn der junge Kuckuck sein Krähen beginnt. War es vermessen, dass ich auf ihn wies? Unsitte war es nicht. Voll war mir das Herz und die Freunde werden mir verzeihen. Zirne auch du nicht, Mutter. Aber die Fürstin fuhr fort. Ohne Freude sehe ich den Fremdling an unserem Herde rasten, dem Hausherrn geziemt, gastfrei zu sein gegen den Bittenden, aber die Hausfrau hält die Schlüssel in fester Hand, dass nicht das Gut verschwendet werde, und sie wahrt ihren Hühnerhof, dass nicht der Marder eindringe. Meint der Fremde, mit dem Sprung über die Rosse sich hineinzuschwingen in den Erbhof meines Herrn, in Vorratskammer und Küche, so wird ihm sein dreister Mut wenig frommen. Du aber, da du meine Tochter bist, sollst fremd bleiben einem, der als ein Wildling lebt, heimatlos, gebannt und so armselig wie der fahrende Bettler, der an unserem Tor um Gaben fleht. Irmgard richtete sich hoch auf. Von wem sprichst du, Herrin? Meinst du den Helden, dem der Hausherr den Ehrensitz bietet? Den Schuldlosen, der im Vertrauen auf die Eide der Väter zu uns kam? Ich habe gehört, dass der Vater meines Vaters im heiligen Trank Tropfen seines Bluts mischte mit dem Blut eines Königsgeschlechts, damit die Nachkommen einander lieb behalten und ehren sollen. Ist der Sohn jenes Königs auch anderen ein Fremder? Im Hause meines Großvaters darf ihn keiner so nennen, selbst du nicht. Höre ich deine trotzige Rede, rief die Mutter, so entbrennt in mir der alte Schmerz, dass dein Bruder nicht mehr unter den Lebenden weilt. An dem unseligen Tage, wo ihn ein Mann des Königs erschlug, wurdest du das einzige Kind meiner Sorgen und übel lohntst du der Mutter für ihre Mühe. Wäre mein Bruder am Leben, auch er würde sich als höchste Ehre begehren, der Kampfgesell des Helden zu sein, den du, ein Bettler, schmähst. Da dein Bruder von der Männererde dahin schwand, wurdest du Erbtochter in diesem Lande und die Mutter hat zu bedenken, wem dich der Vater vermähle. Bin ich Erbtochter in diesem Hofe, so bin ich auch Erb in der Bundespflicht und geschworener Eide und ich denke, sie treu zu halten. Nie habe ich deiner Freundschaft die Ehre geweigert, weder dem Umsintram noch deinem Neffen Theodulf, wie ich auch im Herzen von ihnen denke. Du aber schild mich nicht, wenn ich auch solchen Liebe erweise, welche dem Geschlecht meines Vaters befreundet sind. Schweige, du Widerspenstige, antwortete die Mutter heftig. Zu lange hat der Wille des Fürsten dich im Hause bewahrt. Es ist Zeit, dass dir der übermütige Sinn bezwungen werde durch die Vermählung. Als die Fürstin das Gemach verlassen hatte, starrte Irmgard vor sich hin und hielt die Hände fest zusammengepresst. Die Herrin redet hart mit den Mägden, begann Frieda eintretend. Im Milchkeller verdarb der Rahm. Streng ist sie auch gegen uns andere, antwortete Irmgard, mühsam nach Worten ringend. Du bist mir treu und ich habe niemanden, dem ich vertrauen kann, als dich, wenn du Mut hast, den Unwillen der Herrin zu ertragen. Ich bin eine Freie. Dir habe ich mich zur Gespielin gelobt, nicht der Hausfrau, und um deinet Willen weile ich im Herrenhofe, obgleich der Vater mich nach Hause begehrt. Manchmal haben wir den Zorn der Herrin überwunden, vertraue mir auch jetzt, was dich krämt. Unwillig wurde die Mutter auf unseren Gast, den sie am Anfang so gütig beachtete, und ich fürchte, es kann ihm an Pflege fehlen, denn wo die Herrin nicht wohnt, sind die Mägde säumig. Sei ohne Sorge, da doch der junge Wolf sein Kämmerer ist. Wenn ich dem Knaben Erlaubnis gebe, erzählt er mir mehr von seinem Herrn, als wir hören wollen. Lass mich alles hören, mahnte Irmgard, denn gut ist, wenn man weiß, was die Gäste bedürfen. Und wir vernehmen auch gern von einem und dem anderen, versetzte Frieda lachend. Viel lieber ist mir der Gast als der Wasserreier Theodulf, der den Kopf hinten im Nacken trägt, und das sage ich dir, wenn die Freiwerber des Theodulf in den Hof kommen und man sagt ja, dass sie kommen werden, dann sollen sie einen Besen am Hoftor finden, durch das sie hinausgehen, damit sie ahnen, was wir Mädchen von ihrer Werbung denken. Aber Irmgard barg nach diesen dreisten Worten ihr Gesicht in den Händen, die Tränen rannen ihr durch die Finger, ihr Leib bebte im Schmerz. Frieda umschlang das Herrenkind mit den Armen, kniete vor ihm nieder und gab ihm Küsse und zärtliche Worte. Ende von Teil 7 Gelesen von Keltäu Teil 8 von Die Ahnen Band 1 von Gustav Freitag Dies ist eine LibriVox-Aufnahme. Alle LibriVox-Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es bei LibriVox.org Kapitel 5 Abschnitt 2 Nicht zufällig geschah es, dass kurze Zeit nach dem Gespräch zwischen Mutter und Tochter Held Sintram in den Hofritt. In der Kammer der Fürstin saß er mit dem Wirt lange im vertrauten Gespräch für seinen Verwandten den Theodulf beredete er noch einmal die Brautwerbung. Denn solange der Edler als Mann im Hofe verpflichtet war und durch Diensteid an den Fürsten gebunden, konnte die feierliche Werbung nicht geschehen. Aber zum Neujahr in den zwölf Nächten sollte ihn der Fürst seines Eides entledigen, dann würde Theodulf mit den Freiwerbern seinen Eintritt halten und im Frühling sollte die Vermählung sein. Alles wurde festgesetzt, auch Brautkauf und Mitgift und die Fürstin mahnte, dass die Männer einander über dem heimlichen Abkommen ihr altes Gelübnis erneuerten. Vergnügt lachte Sintram, als er wieder das Ross bestieg und da in der Wirt bis vor das Tor geleitete und dort sorglos mit warmem Händedruck entließ, so verachtete der Scheidende gänzlich den Besen, welchen die zornige Frieda an die Seite des Hoftors gestellt hatte. Nur Theodulf, der beim Abschied herzugetreten war, gab dem Besen einen Fußtritt, dass er weit weg flog und warf auf Frieda, der er im Hof begegnete, einen Blick voll von heißem Hass. So verging nach Sonnenglut und Wetterwolken der fröhliche Sommer. Die Felder waren geräumt, die Gaugenossen wurden gesellig. Die ansehnlicheren Höfe des Gaus begehrten nach der Reihe den Gast zu bewirten. Gelage wechselten mit Jagdreisen über die Waldhügel, der Fürst und Ingo waren jetzt selten daheim. Dem Fürsten wurde der Gast noch werter, als er sah, wie sehr dieser von den Gaugenossen gerühmt wurde und wie vornehm und geradsinnig er sich hielt. Von den Sorgen im Frauengemach merkte der Hausherr völlig nichts. Die kluge Wirtin verschwieg, was ihrem Herrn unsichere Gedanken machen konnte. Sie war zufrieden, dass die Helden wochenlang auswärts schweiften. Aber Ingo erkannte, dass Irmgard feierlich aussah und er zürnte, dass ihm so schwer wurde, sie ohne Zeugen zu sprechen. Einst tritt Ingo mit dem Fürsten nach demselben Gehege, welches er zuerst betreten hatte, als er über die Berge kam. Im Walde rieselte das gelbe Laub zu Boden, um die Lichtung klang Jagdruf der Männer und Gebell der Meute. Die wohlgenährten Rinder liefen brüllend umher, der Hirt bereitete den Aufbruch aus der Wildnis in die Dörfer und die Mädchen vom Herrenhofe waren wieder beschäftigt, die letzte Tracht aus dem Milchkeller in den Wagen zu heben. Während Herr Answald die Füllen betrachtete, stand Ingo neben Irmgard. Diese wies auf Frieda, die mit dem Milchkrug vorüberging. Aus diesem Quell schöpftest du bei uns den ersten Trunk und da, wo du stehst, sah ich dich zum ersten Mal. Seitdem ist das lustige Grün geschwunden, die Wildvögel sind fortgeflogen. Auch aus deinem Antlitz wich die Freude, versetzte Ingo herzlich. Doch Irmgard fuhr fort. Selig waren einst die hohen Frauen, welche im Federkleide dahin schwebten, wohin sie ihr Wille trieb. Ich weiß, ein Mädchen, das am Gießbach steht und sich sehnt nach der Himmelskunst. Zwei Federhemden möchte sie nähen für Schwan und Schwänen. Aber vergeblich ist der Wunsch und sie schaut traurig nach, wenn die gefiederte Schar sich von ihrer Flur in die Ferne schwingt. Vertraue mir, bat Ingo leise. Was verstört dir denn Mut? Irmgard schwieg. Der Tag wird kommen, wo dir's andere sagen, nicht ich, antwortete sie endlich. Weilst du den Winter bei uns, so fürchte ich nicht, was er auch an Sorgen bringe. Die Rede unterbrach wildes Jauchzen und fremder Kriegsruf. Ingo fuhr empor. Wie damals in der Halle strahlte sein Antlitz vor Freude, während die anderen Männer zu einem Haufen sprangen und nach Waffen griffen. Sie kommen in Frieden, rief Beros Tochter. Mein Vater reitet unter ihnen. Und sie wies auf eine Schar Reiter, welche jubelnd und die Speere schwingend von der Höhe herabrannten. Ingo eilte ihnen entgegen. Die Reiter sprangen ab und umdrängten den Helden. Sie hielten seine Arme, neigten sich auf seine Hände, umschlangen die Knie, wieder und wieder erklang der wilde Jubelschrei. Ingo rief die Namen der Einzelnen, umarmte und küßte sie, und die Tränen brachen ihm aus den Augen. Auch vergeblich suchend irrte sein Blick von einem zum anderen. Nicht alle standen lebend vor ihm, die er zu grüßen hoffte. Und doch war das Glück dieser Stunde so groß, dass er und die Fremden lange die Gegenwart der anderen vergaßen. Um den Fürsten sammelten sich seine Mannen, die der Kriegsruf aus dem Walde herangezogen, auch dem Herrn und der Jungfrau wurden die Augen nass, und sie lauschten hingerissen auf schnelle Frage und Antwort, auf Lachen und Klageruf der Fremden. Ruhiger sah Bero in die Schar, während er dem Fürsten erzählte, »Ich war südwärts geritten, über unsere Berge hinab bis zum Idisbach, wo das kleine Volk der Marwinge wohnt, und als ich mit den Leuten dort um Herdenvieh handelte, traf ich auf diesen Flug wilder Gänse, der seine Leitgans suchte. Ich wusste Bescheid, und da mir ihr Behändiswesen gefiel, so führte ich sie her.« Ingo trat vor den Fürsten. »Verzeih, o Herr, dass wir in der Freude vergaßen, um deine Huld zu sorgen. Diese hier sind Gebannte wie ich, um meinetwillen wichen sie aus der lieben Heimat. Auch sie haben nicht Eltern, nicht Freunde. Nur einander sind wir Blutsbrüder für Leben und Tod, und unser Stolz ist, dass wir uns einer den anderen Ehren und Glück und Leid teilen, solange wir heimatlos über die Männererde wandern. Auf ihren treuen Herzen allein steht der Königsstuhl des armen Ingo. Wo sie ihr Haupt niederlegen, da muss auch das Meile ruhen. Mich hast du freundlich aufgenommen, Fürst, aber jetzt bin ich ein Haufe geworden und unsicher trete ich vor deine Augen. Willkommen sind sie alle, rief Herr Answald aus warmem Herzen. Der Hof ist weit und gefüllt sind die Scheuern, seid gegrüßt, ihr edlen Gäste. Dennoch rate ich, warf Bero bedächtig ein, dass du, Häuptling des Gauss, die Fremden in die Dörfer verteilst. Alle Nachbarn werden sie gutwillig als Gäste empfangen, dann hat jeder sein Teil und keiner wird beschwert. Denn sie führen auch Beuterosse an der Leine, darunter Haupthengste. Sieh diesen Schimmel her, mancher Nachbar hätte seine Freude, ein Rost zu erhandeln und im Winter am Herdfeuer von fremder Kriegsfahrt zu hören. Herr Answald lächelte, aber er versetzte eifrig, Du denkst verständig, Bero. Der Hof aber hat das nächste Recht und diesmal Nachbar lässt er sich's nicht nehmen. In wenig Tagen zimmert ihr Gäste mit meinen Knaben in den Schlafsaal. Dort mögt ihr geborgenen Wintersturm überdauern. Der Wille war gut, sprach Bero. Führe meinen braunen her, Frieda. Er trat zu einem alten Krieger der Vandalen, reichte ihm die Hand und sagte, Gedenkt unserer Reden, jetzt steht ihr auf Herrengrund, begehrt ihr einmal unter das Dach des Bauern, so seid ihr willkommen im freien Moor. Er sprach noch einige Worte zu seiner Tochter, dann schwang er sich wuchtig auf sein Ross und trabte grüßend Tal ab. Ingo aber führte die einzelnen Genossen dem Hofherrn zu und nannte die Namen. Vor den anderen stand ein bejahter Krieger, die Glieder wie aus Erz geformt, fest die Züge und kühn der Blick, lang hing ihm der graue Bart herab, ein Held, dem man ansah, dass er der Schlachten gewohnt war und tat gegen jede Gefahr. Dies ist Bertha, ein edler Mann. Er führt mich, da ich ein Knabe war, unter seinem Schild aus seinem brennenden Hofe, meinem letzten Zufluchtsort an der Landesmark. Die Burgunden hatten ihn angesteckt, die damals mit meinem Ohrheim verbündet waren. Seitdem war er mein Lehrer in allem Waffenwerk. Wie ein Vater hat er meine Jugend gehütet. Ihm danke ich, wenn ich bisher meiner Ahnen nicht unwert war. Und als Herr Answald dem Helden die Hand bot, antwortete dieser, Ich erinnere mich des Tages, wo mein Vater den Deinen in seinem Hof bewirtete. Es war ein Herbsttag wie heut und es war gute Jagd in den Bergen, die wir die Riesenberge nennen. Ich erlegte damals den ersten Eber und Held Irmfried lud mich scherzend zur Jagd in den Waldhügel der Thüringe. Lange bin ich gereist und weißer Reif fiel auf mein Haar, bis ich in dein Gehege vortrang, aber jetzt bin ich hier, oh Herr, und bereit, wenn du es gestattest, hinter dir auf den Wildpfad zu steigen. Diese Rede freute den Fürsten, auch er nannte den Fremden die Würden seiner Bankgenossen und mahnte beide Teile einander gute Gesellen zu sein. Darauf ritt er mit Irmgard voran, damit Ingo vertraulicher mit den wiedergefundenen Rede. Als die Vandalen gesondert waren, erhoben sie noch einmal den Heilruf und ritten im Getümmel freudig durcheinander. Wieder flogen Fragen und Antworten hin und her, bis Bertha die Schar zum Hofe führte. Schwer war die Reihe zu erhalten, denn immer noch drängten die Treuen um ihren Herrn und ihr Geschrei schallte von den Bergen zurück. Ingo aber sprach auf dem Wege zu Bertha, Wundergleich ist mir, dass ich deine Hand halte, mein Vater. Du aber berichte mir noch einmal alles, wie ihr euch aus der Schlacht gerettet und mich gefunden. Auf dem Pfad der Fische zog der Herr, begann Bertha lachend. Ihm folgte das Gesinde. Wir schlugen über unsere Fersen manchen Schwertschlag gegen die verfolgende Schar, bis sich am Ufer eine Stelle zum Absprung erspähte. Wie die Frösche hüpften deine Knaben in den Rhein. Nicht alle, Herr, du gedenkst auch ihrer, die heut fehlen. Auf den Linden-Schildern rangen wir abwärts in herber Not, umschwirrt von den Pfeilen der Feinde. Da sandte uns ein freundlicher Gott die Hilfe. Ein Weidenstamm durch die Flut vom Ufer gerissen, trieb als gewaltiger Klotz mit Wurzel und Astwerk langsam den Strom entlang. Er deckte die Müden und ziehend richteten wir ihn abwärts vom Römerufer. So fuhren wir in dichtem Schwarme, gemengt mit flüchtigen Kämpfen der Alemannen gleich dem Volk Aale, welches um ein totes Wild wimmelt. Als wir gerettet ans Ufer der Landsleute stiegen, bagen wir uns im dichten Wald und forschten bei Nacht in den Tälern um Kunde nach dir. Den letzten Dienst dachten wir unserem Herrn zu erweisen und seinen Totenhügel zu umrennen. Aber vergebens war das Spähen und Fragen. Keiner der Flüchtlinge hatte dein Antlitz geschaut. Da schlugen wir uns kummervoll über den Schwarzwald bis ins Land der Burgunden, gedrängt von den Heerhaufen der Römer. Als wir von den burgundischen Wächtern vor das Antlitz ihres Königs Gundoma geführt wurden, war der Ruf von deinem Sprunge schon zu ihm gedrungen, aber auch er meinte dich hinaufgehoben in die Hallen der Götter. Dir war er feindselig gewesen, jetzt aber seufzte er, da ich deinen Namen nannte. Er gedachte deiner Tugend und scheute sich, uns gebunden den Römern auszuliefern. Er bot uns an, seinem Heere bei einem Zuge zu folgen, den er ostwärts gegen die Markleute an der Donau rüstete. Wir bedurften gar sehr Rosse und Gewand, denn wir waren wie Dohlen in der Mauser und sehnten uns nach Raub. Darum zogen wir mit, und es gelang uns wohl, deine Knaben kamen zu guten Rossen und ziehen stattlich einher mit gefüllten Säcken. Im vorletzten Mond lagen wir eines Abends am Ufer der Donau. Die Burgunden trugen die Beute zusammen, tranken lustig und schwatzten, wie sie gern tun, mit römischen Händlern und Gauklern, die um Gewinst und Gabe herangeeilt waren. Deine Knaben aber hatten trüben Mut und sahen zu, wie die dürren Blätter im Herbstwinde hinfuhren. Da trat ein fahrender Mann zu mir und begann grüßend, gefällt dir es Held, so will ich dir ein Rätsel sagen, ob du die Antwort darauf findest. Wer schwenkte den Spielmann in das Schiff, wer tauchte unter Speeren wie ein Wunderschwan? Ich erschrak und antwortete, König Ingo schwenkte den Volk mal in das Schiff und der König verging im Strom wie ein Wunderschwan. Da antwortete der Fremde Du bist es, den ich suche und weit bin ich darum gewandert als Bote meines Genossen. Jetzt, weil ich dich gefunden, höre auch den zweiten Spruch, den dir Volkmar sendet. In Irmfrieds Halle sitzt der Hüter der Schwäne, am Herd sitzt der Thüringe harter der Entflogenen. Da wurden wir froher, als ich sagen kann, denn wir verstanden, was der Name Irmfried bedeutete. König Gundomar wollte uns behalten, aber ich bat ihn, uns die Heimfahrt zu gestatten. Ich sagte ihm nicht, dass die Heimat deiner Knaben da ist, wo der Leib ihres Herren seinen Schatten wirft. Arme Knaben, klagte Ingo finster, der Schatten ist klein geworden, er deckt nicht mehr die Spur eurer Füße. Auch dir geht wohl eine neue Sonne auf, tröstete der Alte, die deinen Schatten über weites Land wirft. Jetzt gilt es, dass deine müden Knaben einen Unterschlupf finden gegen den Wintersturm. Sobald die Knospen der Bäume schwellen, geleiten wir dich zu neuer Heldenfahrt. Sage mir, König, ob die Dächer, die ich vor mir sehe, uns wohl während des Winters beschirmen. Mögen die Götter uns das gnädig fügen, versetzte Ingo ernst. Mehr Glück fand ich hier, als ich ahnte, geringere Sicherheit, als ich hoffte. Das Tor des Herrenhofs war weit geöffnet. Der Wirt empfing die Fremden und geleitete sie zur Halle. Dort wurde ihnen das Begrüßungsmahl bereitet, und verteilt zwischen den Mannen des Fürsten lagerten die Vandalen an den Bänken. Am nächsten Morgen begann ein emsiges Hämmern und Heben. Aus dem Vorrat von Balken und Sparren, der hochgeschichtet im Hofe lag, wurde an Ingos Haus ein Schlafsaal für seine Genossen gezimmert, dabei ein vorläufiges Gehege für die Rosse. Nach wenigen Tagen stand der Bau gerichtet, denn groß war die Zahl der helfenden Hände. Auch die Nachbarn kamen, begrüßten die Fremden und musterten die starke Koppel lediger Rosse. Sie kauften und tauschten und nahmen für Beuterosse, die sie behielten, andere in das Winterfutter. Um den stillen Herrenhof war jetzt lustiges Gewühl der Gauleute und Getümmel der Männer und Rosse. Die hohen Gestalten der Vandalen schritten in ihrer fremden Kriegertracht zwischen den Häusern und lagen neben den Mannen des Fürsten auf den Stufen der Halle, sorglos lachend und gern erzählend, wie die Art ihres Stammes war. Sie zogen mit den Hofleuten in den Wald und ritten als willkommene Gäste in die Dörfer des Gaus. Aber die Herren im Hofe merkten nach wenig Wochen, dass es schwierig war, unter ihrem Gefolge den Frieden zu erhalten. Denn die Jungen waren stolz und jäh im Zorn und die Alten achteten eifersüchtig auf die Ehre ihrer Herren. So kamen Radgeis, der Vandale und Agino, ein wilder Gesell des Hofes, miteinander in Zwist, weil der Vandale einem Mädchen des Dorfes, das ihm zulachte, eine Spange geschenkt hatte. Darüber wurde Agino unwillig und sprach, höhnend, wir meinten sonst, dass der Schatz deines Herrn gering sei, jetzt aber sehen wir, dass er Gutes im Sack gebergt. Wer sein Leben im Kampfe wagt, antwortete der Vandale, dem fällt auch Silber in die Tasche, wer auf der Tenne drischt wie du, dem wachsen Schwielen in die Hand. Diese Rede hörten die Hofleute und als am anderen Morgen Bertha mit seinen Mannen zu dem Speicher kam, um für die nächsten Tage den Rossenhafer zu holen, da weigerte ihm Hildebrandt, der in der Wirtschaft Ausgeber war, den gedroschenen Hafer und er sprach, habt ihr die schwierigen Hände unserer Knaben geschmäht, so mögt ihr die Gaben auch selbst ausstampfen mit euren Füßen oder mit denen eurer Rosse, wie es euch gefällt. Meine Gesellen weigern sich der Arbeit für euch, da ihr so gröblich redet. Nehmt den Hafer in Gaben und nicht in Säcken. Begütigend antwortete Bertha, Unrecht war es von meinem Gesellen, den Landesbrauch der Wirte zu verachten, aber du selbst bist ein bewanderter Mann und weißt, dass die Bräuche auf Erden verschieden sind. Anderswo haben die Bankgenossen eines Herrn nur die Gaben in den Bansen. Sie schneiden und schwingen das Futter und auf dem Felde reiten sie mit der Egge, aber es gilt ihnen für unrühmlich, den Flugsturz und den Pflege zu halten. Darum übe nach, nach Sicht mit meinen Gefährten, weil ihn als fremden Mann eure Sitte wundert. Aber Hildebrandt versetzte unwirsch, wer unser Brot isst, soll sich unserem Brauch fügen. Darum nimm nur die Gaben, denn fortan erhältst du nur diese. Da mussten die Vandalen mit Gaben bepackt zu ihrem Stalle ziehen und Bertha befahl grimmig, werft die Gaben in die Futterbank und schneidet, bis das Eisen bricht. Seit jener unweisen Rede des Radgeis gab es manchen Streit unter den Mannen, aber beide Teile waren bemüht, ihn vor dem Herren zu bergen. Beim Kampfspiel hatten sie anfänglich in denselben Reihen gestanden und einer des anderen kampfweise nachgeahmt, wie die Fürsten ihnen geraten. Jetzt traten sie gesondert in den Wettkampf, sodass der Fürst vor dem Reiterspiel mit Schild und Stange zu Theodulf sagte, warum halten die Gäste abseit auf ihren Rossen? Gern schauten wir, wer das beste Lob verdient. Da antwortete Theodulf, sie selbst wollen den Wettkampf nicht leiden, zu hart schellen die Stäbe der Thüringer auf ihre Schilde. Und der Fürst ritt zu Bertha. Wohlauf, Held, mische deine Reihen mit unserem Volk. Da antwortete auch der Alte, nur um des Friedens willen halte ich unsere Knaben gesondert, damit nicht in der Hitze des Kampfes ein falsch geworfener Stab Streit errege. Und der Fürst musste schweigend dem getrennten Ritt zuschauen. Er musste auch hören, wie seine Hofmann in Spötte schlachten, wenn die Fremden mit ihren Keulen warfen. Dann rief aus den Reihen der Thüringe wohl ein Keckergesell das peinliche Scheldwort Hundeschläger. Und wieder, wenn die Hofleute beim Steinwurf sprangen und einem der Schwung missglückte, dann zogen die Vandalen ihre Minenkraus und summten ein höhnendes Wort, das sie erfunden hatten, weil die Thüringe bei ihren Mahlzeiten runde Ballen aus Teig von Weizenmehl vor vielem anderen hochachteten. Und als nach dem Spiel der Reigentanz begann, da konnte man sehen, dass die Mägde vom Hofe sich nur zu ihren Landgenossen gesellten. Und wenn die Fremden nicht ein Dorfkind fanden, das mit ihnen zum Reigen antreten wollte, so mussten sie zusehen. Darüber wurde der Fürst unwillig und er rief zu den Vandalen, warum verachten meine Gäste das Hofgesinde? Und wieder antwortete Bertha, die Mädchen des Hofes klagen, dass unsere Sprünge ihnen die Knöchel renken. Da trat die Kecke Frieda hervor, neigte sich gegen den Alten und sagte, wenig kümmere ich mich darum, ob ich anderen missfalle, wenn ich die Hand eines Fremden ergreife. Denn ich kenne einen vom Hofe, der die Mädchen betreut hat, wenn sie sich mit den Gästen schwingen. Gefällt dir es, Held Bertha, und achtest du mich nicht zu gering, so führe du mich zum Tanze. Bertha lachte und mit ihm die Herren. Der Alte fasste die Hand der Jungfrau, sprang wie ein Jüngling und schwenkte sie rüstig über den Rasen, dass alle auf ihn sahen und Beifall riefen. Ende von Teil 8 Gelesen von Keltoy Teil 9 von Die Ahnen Band 1 von Gustav Freitag Dies ist eine LibriVox-Aufnahme. Alle LibriVox-Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es bei LibriVox.org Kapitel 5 Abschnitt 3 Die Fremden merkten wohl, dass die Fürstin ihnen gar nicht gewogen war. Selten nur redete sie die Edelsten unter ihnen an, selbst den Helden Bertha nicht, obgleich er von erlauchtem Geschlecht stammte. Aber auch die Fürstin fand Grund zur Klage, denn zwei von den Vandalen, die Brüder Alebrand und Wallbrand hatten mit zwei Mägden der Fürstin scharfe Worte gewechselt und hatten diesen am Abend aufgelauert und die Widerwilligen geküsst und ihr Gewand verschoben. Darauf trat die Fürstin im Hofe zu Ingo und erhob laute Klage über die Unzucht seiner Mannen. Und Ingo, tief gekränkt durch die harten Worte der Fürstin und durch die Missetat seines Gesindes hielt Gericht über die Schuldigen in der Gastherberge. Und obwohl sich bei der Prüfung ergab, dass es mehr Übermut als arger Frevel gewesen war, so strafte er sie doch hart mit Worten und setzte sie zu sichtlichem Schimpf herab in die unterste Stelle an seiner Bank. Traurig saßen seitdem die Übeltäter im Kreise der Genossen. Aber die Gnade der Fürstin erwarben die Fremden darum doch nicht. Als Ingo einst früher denn sonst vom Herde des Fürsten in seine Herberge kehrte, vernahm er in dem neuen Anbau daneben das scharfe Knirschen der Mühlsteine und er fragte Bertha erstaunt, drehen die Mägde den Mühlstein im Schlafhause der Männer? Da antwortete der Alte, weil du selbst fragst, sollst du es wissen. Nicht die Dirnen drehen, Deine Knaben selbst müssen die ruhmlose Arbeit unfreier Weiber vollenden, wenn sie ihr Brot essen wollen, denn die Mägde weigern sich noch weiter für uns das Mehl zu mahlen und die Wirtin gibt ihnen recht. Bitter ist solche Arbeit für die Helden eines Königs. Gern hätten wir dir verborgen, was deinem Gastfreund zur Unehre gereicht. Ingo trat hinter einen Pfeiler und bedeckte sein Gesicht mit der Hand. Draußen heulte der Nordsturm um das Dach und warf eine graue Decke von Schnee und Eiswasser über den Hof. An die Hausbalken tobt ein ungefüger Gesell fuhr Bertha fort. Er ist jetzt Gebieter auf Landstraße und Feld und möchte meinem König die Ausfahrt aus diesem Hofe verwehren. Dennoch ahne ich, dass du darauf denkst. Darum höre noch eins, was mir Held Isanbart mein alter Kriegsgeselle vertraute, den ich gestern heimsuchte. Der römische Krämer Tertullus war mit seinem Pack Pferden im Gau. Von Westen kam er und zog nach der Burg des Königs. Du kennst den Mann, bei den Alemannen galt er für den schlausten Späher des Cäsar. Jetzt hat er den Hof, in dem wir einliegen und hat feindliche Reden geführt, dass der Cäsar dich suche und dass er hohen Preis zahlen würde, wenn er deinen Leib oder dein Haupt unter seinem Banner erblickte, damit die üble Ahnung getilgt werde, welche seit deinem Drachenraube den Römerkriegern das Herz beschwert. Fährt der römische Krämer zum König Bisino, so wirkte er in seinem Kasten eher Geschenke an saß Isanbart der Held sorgenvoll und er lässt dich warnen, dass du einer Botschaft des Königs weniger traust als ehedem. Ingo legte dem Getreuen die Hand auf die Schulter. Auch du, Held, willst lieber in die Falle reiten, die uns der König stellt, als noch länger dies Knarren der Mühlsteine hören, womit ein feindliches Weib uns die Ehre kränkt. Dennoch Gau verlasse ich nicht, bevor ich eins weiß, was ich mit heißem Wunsch hoffe. Als Herr Answald am nächsten Morgen mit den Bankgenossen beim Frühstück saß, ohne die Fremden, da öffnete sich die Tür und Irmgard trat auf die Schwelle. Hinter ihr trug Frieda einen Sack mit Mehl. Verzeih, Herr, begann Irmgard, daß ich dir anzubieten wage, was die Hand den Sack an die Füße des Fürsten. Verwundert sah der Fürst auf den Sack. Was bedeutet die gestäubte Gabe? Soll sie zu einem Opferkuchen werden für die Götter, weil die Hände freier Jungfrauen den Stein gedreht haben? Nicht zum Opfer, versetzte Irmgard, sondern zur Sühne für verletzte Gastpflicht haben freie Hände das Korn gemahlen. Ich flehe, dass du, Herr, reizt das Mehl zu Brei und Brot und die edlen Gäste müssen unter deinem Dache selbst die Arbeit unfreier Weiber verrichten. Da schwollen dem Fürsten die Stirn adern und er rief sich mächtig erhebend Wer hat mir diese Schmach angetan? Sprich Hildebrand, denn dein ist die Sorge für die Mahlzeiten der Gäste. Hildebrand beugte sich verlegen vor dem Zorn des Fürsten Die Mägde waren erbittert über Ungebühr der Vandalen und weinten über harte Arbeit und die Herrin meinte dass sie Grund haben zur Klage Wie darfst du die Ungebühr weniger durch schweres Leid vergelten das du allen zufügst Deinen Herrn hast du entehrt vor seinen Gästen und üble Nachrede geschaffen vor dem Volke Er greift zur Stelle den Sack und Entschuldigungen machst welche sie willig annehmen den Mägden aber sage wenn sie sich ferner noch einmal beklagen so soll ihnen eine harte Hand größeres Ächzen verursachen zürne nicht den Mägden Herr sprach Irmgard sie sind sonst gutwillig und würden auch die gehäufte Arbeit ertragen aber einer in deinem Hofe unterfängt sich herrisch mit dem Gesinde zu schalten und dieser ist dein Schwerträger Theodulf viele fürchten sein hartes Wesen und Sorgen ob sie jetzt oder der einst seine Gunst haben er verbietet den Mägden die Arbeit für die Gäste und auch den Tanz wie es ihm gefällt niemand wagt dir das zu klagen ich aber als deine Tochter gedenke nicht zu leiden dass in dem Hofe meines Vaters einer der ein Diener ist unsere Ehre kränkt da der Fürst dies vernahm gedachte er wohl dass sein Kind recht hatte und fühlte doch auch geheime Sorge weil die Jungfrau mit solcher Missachtung von dem Manne sprach den er ihr in der Stille zum Gemahl bestimmt und der jetzt so grimmig vor ihm stand er wurde deshalb wild zornig auf alle und rief der Tochter zu nicht umsonst hast du die Mühle gedreht wie harter Stein zermahlen deine Worte den Läumen und deines Verwandten dennoch tadel ich deine Gabe nicht denn sie vermag vielleicht eine schwere Beleidigung zu sühnen du aber rief er drohend die Hand gegen Theodulf erhebend vergiss nicht dass ich in diesem Hofe Herr bin solange ich lebe damit ich nicht vergesse dass die Hausfrau dir Gutes wünscht wagt einer von euch noch gegen die Gäste feindliche Rede oder geheime Tücke so dürfte der Hof und seine Haut für ihn zu enge werden Herr Answald wies alle hinaus und kränkte sich einsam endlich ging in das Haus der Fürstin und sprach auch zu dieser zornige Worte und geringes Lob gegen ihren Vetter Theodulf Frau Gudrun verfärbte sich sie merkte wohl dass sie zu viel und sie sprach begütigend das mit den Mägden sollte für die Fremden nur eine Warnung sein damit sie das Hofrecht scheuen es ist abgetan und wird in Zukunft vermieden sorge auch du nicht weiter darum und was den Vetter betrifft so weißt du ja wie treu er dir gedient hat und daß er um deinet Willen seine Narben trägt und als es ihr gelungen war den Herrn ein wenig zu besänftigen fuhr sie fort wie sorglos war vor wenig Monaten der Blick in Hof und Flur jetzt aber schwand der Frieden im Hause die Eintracht im Lande und mit schwerem bedroht der Zorn des Königs ein erlauchter Mann ist dein Gast aber unheil hängt sich an seine Fersen ich denke an deine Tochter Herr sie fleht dass die Vermählung mit Was hat Ingo mit dem Groll des Mädchens zu tun fragt der Fürst ärgerlich Frau Gudrun seien mit großen Augen an wer zu Rosse dahin fährt achtet wenig auf das Kraut am Boden merke Herr auf ihre Blicke und Wangen wenn sie einmal mit dem Fremden spricht kein Wunder dass er ihr gefällt versetzte der Fürst wenn er aber an Vermählung denkt das ist unmöglich rief der Fürst mit misstönenden Lachen er ist ja ein Gebannter ohne Habe und Gut warm sitzt sich's am Herd in den Waldlauben fuhr die Fürstin fort ein Fremder sollte so Unsinniges wagen ein Mann der gar nicht von unserem Volke ist und kein anderes Recht hat als das ihn die Landgenossen dulden unnötig sorgst du Gudrun schon der Gedanke daran empört glücklich dann freue dich nicht des Tages an dem er unser Haus betrat nicht des Sanges in der Halle und nicht erfahrenden Männer welche jetzt bei uns einliegen auf das Gastrecht pochend und das Gut meines Herrn verzehrend der König begehrt den Fremden lass ihn ziehen bevor er und sein Haufe vielen unter uns Jammer bereitet weißt du mehr von Vertraulichkeit zwischen ihm was sich dem ankündet der sehen will versetzte die Fürstin vorsichtig mit großem Geräusch und freudigem Herzen habe ich ihn empfangen fuhr Herr Answald fort jetzt vermag ich ihn nicht als einen überlästigen zu entsenden den Gemahl der Tochter zu wählen ist des Vaters Recht und keine Vermählung gibt es für das Kind als durch den Vater das weiß auch dein Kind da sie nicht sinnlos ist ich gedenke des Eides den ich deinen Freunden gelobt du aber wendige wenn du kannst den Hochmut deines Neffen und sorge dafür dass er sich unserem Kind werter macht als er jetzt noch ist damit nicht er trotz der Jungfrau im nächsten Frühjahr aufbricht wenn wir sie zur Vermählung schmücken Seit diesem Morgen war Herr Answald in seinem Gemüte beschwert so oft er den Fremden gegenüber trat unmutig erwog er die Vermessenheit und achtete misstrauisch auf Wort und Gebärde des Gastes und er dachte zuweilen selbst dass das Lagern um seinen Herd im Winter eine Last sein werde in diesen Tagen des Missmuts ritt Held Sintram ein als Unglücksbote vom König an den Häuptling und den Gaugesand denn der König erhob helle und forderte unter Drohungen ihre Auslieferung in seine Hände der Fürst erkannte dass entweder dem Gaste oder ihm und den Landgenossen eine nahe Gefahr drohte da er kein niedrig denkender Mann war so gewann er seine Würde zurück er trat vor Ingo und sagte ihm offenherzig dass er die Häupter des Gaues unter dem Vorwander einer Jagd zur stillen Beratung laden werde Ingo neigte sich nach den Worten beistimmend und versetzte die erste Rede gehört hier bei den Würten die zweite dem Gaste die Boten ritten drei Tage darauf saßen die edlen und weisen des Gaues wieder am Herde des Häuptlings aber es war nicht mehr Sommerluft wo der Sinn der Männer fröhlich über der Erde waltet sondern harte Winterzeit wo sich Sorge und Groll erheben diesmal war die Miene des Fürsten Kummer voll als er begann eine zweite Botschaft sendet der König um den Helden Ingo und sein Gesinde und diesmal an die Gaugenossen und mich nicht durch den Sänger sondern durch den Helden Sintram der Volkskönig fordert die Fremden für seine Königsburg ob wir seinem Gebot widerstehen oder unser hellbedenkend nach seinem Willen tun das frage ich darauf erhob sich Sintram und wiederholte die Drohung des Königs mit Gewalt will er die Fremden holen wenn wir sie nicht senden seine Mannen toben laut und freuen sich des Zuges gegen unsere Höfe einst habe ich vordenkend gewarnt jetzt droht uns nahe das Unheil hatten wir auch gelobt den Fremden gastlich zu schützen jetzt ist nicht er allein der auf dem Volke das wilde gesinde langes schweigen folgte der rede bis isanbart endlich die stimme erhob da ich alt bin wundert mich nicht wie leicht sich der sinn der menschen ändert schon ehedem sah ich manchen wirt der fröhlich war einen gast zu begrüßen aber fröhlicher ihn zu entlassen darum mögest du o Fürst vor allem den Landgenossen sagen hat der fremde hält das und deine ehre geschädigt oder hat sein gesinde missetat geübt im volke zögernd versetzte Fürst answald ich klage nicht über frevel die der gast verübt doch ungefüge und fremdländisch ist die art seiner mannen und sie einzig schwer unserem landes brauch da nickte isanbart mit seinem grauen haupt und sprach dasselbe habe auch ich erfahren da ich mit deinem vater irmfried im land der vandalen als gast niedersaß auch wir waren soweit ich gedenke den vandalen ungefüge und fremdländisch doch unsere wirte lachten freundlich darüber und verglichen den zwist der mannen wo er ausbrach immer immer sie uns gebeten länger zu weilen und mit reichem gastgeschenk haben sie uns entlassen als wir endlich heimritten darum meine ich vorsicht geziemt dem wirt bevor er fremde gäste aufnimmt und nachsicht solange sie unter seinem schütze weilen und rotari den sie paus bag nannten sprang auf und rief bei jedem volk der männer erde ist soweit ich verstehe ein gesetz zu seinem herrn gehört das gesinde wer den herrn aufnimmt kann seinem gefolge den frieden nicht weigern wenn die fremden nicht selbst sich durch missetat friedlos machen wohl verstehe ich dass die zahl der spur gesellen deinem hofe o fürst zur last wird denn allzu groß ist die zahl der männer und rosse für einen Hof du aber begehrtest als sie kamen die ehre sie allein vor anderen zu beherbergen wären sie in den höfen der edlen und bauern verteilt je nach ihrer geburt dann hätten die gäste niemanden beschwert und hätten beim abendfeuer am herde viele durch ihren bericht aus fremden ländern erfreut gekränkt antwortete der fürst ich habe den rat nicht über das lagern in meinem hofe gefordert sondern über das gebot des königs welcher uns hart bedrängt da sprach bero der bauer ihm entgegen noch anderes bedrängt uns herr mehr als die zwanzig und zwei fremden der könig sucht einen vorwand um den zehnten von unseren herden für sich zu erhalten und die gaben von unseren feldern wir aber erkennen dass herde und ackerland uns ohne dies zu klein werden für unseren bedarf alle dörfer sind mit rüstiger jugend gefüllt sie fordert baugrund für neue höfe ackerland wiese und waldweide wer soll es hergeben alles ist aufgeteilt und versteint die hirten klagen dass die herden der grundherren zu groß werden und der äckern und eicheln zu wenig dem roden des waldes widerstehen die gemeinden und noch mehr die häuptlinge darum meinen viele die Zeit sei gekommen wo unser volk wieder siedeln muss jenseits der landes mark wie zur Zeit der väter und der ahnen und wir fragen in den dörfern wo ist leeres land zum besiedeln auf der männererde so sprach missvergnügen im volke und unsere jungen werden dem zufallen der ihnen freien ackergrund bietet selbst wenn es der könig wäre das sage ich um zu warnen denn gefährlich ist die wir die gäste dem könig ausliefern will der könig mit gewalt sie entführen so möge er es versuchen auch mir erregt der gedanke grimm dass die knaben des königs mir die rinder weg treiben und die scheuer anzünden möchten aber von unserem recht lasse ich mich nicht abdrücken jedermann wird es für unrecht halten wenn wir die Gäste im Schneesturm austreiben und lieber will ich mit meinem hofe unter gehen als ihnen aus furcht das gelöbnis brechen wieder sprang rotari auf schlug vergnügt in die hand des bauern und rief so spricht ein wackerer nachbar hört auf seine worte endlich begann auch albwien mit gewinnender miene was der freie gesagt dem falle auch ich zu ich rate wir halten den eid der uns vielleicht lästig wird wenn die gäste daran mahnen und sich unseren Schutz begehren wollen sie aber freiwillig aufbrechen so geben wir ihnen förderung und gastgeschenke damit sie ungefährdet ziehen wohin ihnen der mut steht dem könig aber liefern wir sie nicht in die hand außer mit ihrem freien willen da stimmte die mehrzahl bereitwillig bei auch der Fürst und Sintram aber Rothari rief zornig ihr wollt handeln wie der Fuchs mit der Bäuerin als er ihr sagte ich gelte dir das Huhn aber fordere nichts und Isanbart warnte wie mögt ihr die Pflicht auf die Seele des Gastes legen die auf euch und euren Kindern liegt wer kann den Wirt loben der die Großmut des Gastes anruft so stritten die Waldleute gegeneinander und zwiespältig blieb die Meinung unterdessen sang Hildebrandt im Hofe laut den Jägerspruch und blies auf dem großen Horn die Weitgesellen zusammen gerüstet mit Speer und Armbrust die Bracken an der Leine eilten die Thüringer aus dem Hoftor mit dicken Speereisen mit Hornbogen und Keule kamen die Vandalen welche der Hunde entbehrten Hildebrandt schied den Jagdzug in zwei Haufen Hofmannen und Gäste die Männer aus Die Jäger sprachen leise den Weitsegen Dann begann Bertha zu dem Jagdmeister Schlecht wird es deinen Gästen ohne Hunde auf glattem Pfad gelingen Sorge wenigstens Held da du doch die Gänge des Wildes kennst dass mein Haufe nicht vergeblich den Schnee drückt denn auch der schnelle Fuß vermag nimmer wild zu erreichen wo keins vorhanden ist Manchmal hast du uns in die nicht vor den Gaugenossen gekränkt werden Wer Glück und Geschick entbehrt schillt den Treiber versetzte Hildebrand du mahnst ohne Grund ich habe billig geteilt das Horn rief die Hunde zerrten an den Riemen fröhlich brachen die Jäger auf und grüßten die Frauen welche der Ausreise am Hoftor zusahen als die Vandalen bei Irmgard vorüber zogen erhoben sie plötzlich hellen Jubelruf und neigten die Waffen und Knie vor ihr auch Ingo trat von der Seite in ihre Nähe du allein Held hörst nicht auf den Jagdgesang fragte Irmgard noch andere bleiben zurück versetzte Ingo nach der Halle weisend zweifle nicht an ihrer Treue flehte Irmgard wenn du bei deinen Helden bist sorgen wir nicht sehr dass wieder ein Feuer zwischen ihnen und unseren welches er lieb hatte selbst zu der Jagd die manchem kummervoll wurde Ingo rüstete sich schnell mit dem Jagdzeug und eilte den Genossen nach er erreichte sie noch vor der Teilung und wurde von seinen Kriegern mit Zuruf empfangen auch die Landgäste freuten sich seiner und als gute Gesellen betraten alle den Wald Hildebrand wies die Pfade und von den Jünglingen des Dorfes geführt verschwand ein Haufe nach dem anderen in den Talwindungen und zwischen den Hochstämmen Wald erschollen aus der Ferne die Schläge der Treiber an die Stämme das Gebell der Hunde und zuweilen ein lustiger Hornruf diesmal hatten die Vandalen den besseren Erfolg sie beschlichen eine Auerherde darunter den mächtigen Stier der bereits im Hofe verkündet war und ihnen gelang es Leibern der Tiere den Lauf hinderten dort warfen sich die Männer von oben gegen die riesigen Stiere mit gellendem Jagdruf mit Pfeilschuss und Speerwurf drangen die Gesellen vom Rand der Höhe Tal ab und sie fällten die Herde nur ein Häuptling der Tiere das Ungetüm brach durch zu wegsamerer Stelle da warf Ingo das schwere Eisen gegen ihn ein Blutstrom ergoss und der Heilruf der anderen antwortete aber der Waldriese arbeitete sich empor bis zum Hochwald in weiten Sprüngen folgte ihm speerlos Ingo sein Messer schwingend wieder brach das Tier den Speer schleppend in ein tiefes Tal und während Ingo auf der Höhe vorwärts stürmte um ihm auf schneefreiem Grunde zu fort zu kommen hörte er unten gebell der Hunde Jagdruf und Horn klang und als er sich in das Tal warf fand er den Stier am Boden den Speer Theodulfs im Leibe der Mann aber stand auf dem Tier und blies den Sieges Ruf Mein ist das Wild nach Weitrecht rief Ingo und schwang sich auf den Leib des Gefällten Mein Speer gab ihm den Todeswurf über der Beute standen die Männer gegeneinander und heißer Hass sprühte aus ihren Augen Mein ist die Waffe und mein der Stier rief Theodulf Da riss Ingo den Speer des Andern aus dem Leib des Stiers und warf ihn weit ab so dass er in den Ästen einer Fichte hängen blieb Dem Thüring schlugen vor Wut die Zähne zusammen Einen Augenblick machte Amine sich im Faustkampf gegen Ingo zu stürzen aber die stolze Haltung des Mannes verwirrte ihm den Gedanken er sprang zurück und hetzte die Meute der Hunde gegen Ingo heulend fielen die wütenden Tiere den Helden an vergebens schrie Hildebrandt wehe Ingo stieß mit seinem Messer das grimmigste nieder aber auch die Vandalen sprangen herzu den König aus der Not zu retten und trieben ihre Eisen den Hunden in den Leib geendet ist die Jagd rief Bertha befehlend jetzt beginnt eine andere der Bube darf die nächste Sonne nicht schauen der die Hunde auf unseren König gehetzt hat heute waren wir Hundeschläger wie du uns nanntest und der letzte Hund den wir schlagen bist du er hob die Keule zum Wurf aber mit eisernem Griff umklammert ihm Ingo den Arm Keiner wage ihn zu berühren der Mann gehört meinem Schwert du aber Hildebrandt lade die Richter zum Weitgericht auf der Stelle vor blutiger Spur und erlegtem Wild entscheidet über mein Recht die beiden Haufen wählten gesondert jeder einen Mann diese den dritten die Richter schauten die Wunden folgten der Todesspur bis zu der Stelle an welcher Ingos Eisen den Stier getroffen dann kehrten sie zurück traten zusammen und sprachen das Urteil dem Helden Ingo gehört die Beute ein wildes lächeln flog über das Antlitz des Königs er kehrte dem Stier den Rücken ich rate begann Hildebrandt mit trüber Miene dass die Haufen nicht in gleicher Zeit zum Hofe ziehen gefällt es euch ihr Helden so nehmt den Vortritt die leichtesten seid ihr versetzte Bertha meine Gesellen werden Mühe haben ihre Beute aus dem Walde zu schleifen dennoch meine ich dass wir auf die Jagd Ehre nicht verzichten denn von dieser Jagd wird im Lande noch länger erzählt schweigend schritten die Bankgenossen des Herrn Answald dem Hofe zu nur Theodulf sprach in seiner hoch fahrenden Weise um durch die Worte den Grimm zu bewältigen der in ihm kochte ohne Jagdruf betraten sie den Hof Hildebrand eilte zum Fürsten es war finster als die siegvolle Scham mit ihrer Beute ankam blass den Freudenruf rief Bertha wie so reicher Beute gebührt der Haller Gesang ertönte aber niemand öffnete das Hoftor und Wolf musste vorspringen und den Querbaum zurückschieben die Vandalen legten die Jagdbeute vor dem Hause des Fürsten nieder schieden grüßend von den Genossen aus Thüringen und sammelten sich still in ihrer Herberge Der Hof lag finster und der Wintersturm heulte über den Dächern aber in allen Häusern und in der Halle summte das Geräusch halblauter Rede Ende von Teil 9 Gelesen von Keltoi Teil 10 von Die Ahnen Band 1 von Gustav Freitag Dies ist eine LibriVox-Aufnahme. Alle LibriVox-Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es bei libelvox.org Kapitel 6 Der Abschied Teil 1 Zum Notkampf auf der Aue, den die Sonne nicht schauen darf, schritt im Grau des nächsten Morgens Ingo mit seinen Schwertgesellen Bertha und Wolf. Unter ihren Füßen ächzte der Schnee, der Nachtwind fuhr um ihre Häupter und strieb Schneeflocken von den Bergen in das Tal. Die schwarze Wolkendecke barg alles Himmelslicht. Nur die Geister des Todes herrschten auf der Erde. Sie schrien aus dem Winde, sie rasselten in den dürren Bäumen und rauschten im Eiswasser die Kunde, das von zwei Eidgesellen eines Herdes, der eine geschieden werden sollte, vom Sonnenlicht, damit er hinabsteige in das kalte Nebelreich. Bertha wies Schweigen in die Dämmerung. Auf der anderen Seite des Baches standen drei Männer. Es war Theodulf, mit Sintram und Agino, seinen Genossen. Ihre Füße waren schneller, sprach Ingo unzufrieden. Röme die, welche zuerst der Nebelauer den Rücken kehren. Vor ihnen lag die Stätte des Kampfes. Ein sandiges Eiland mit dünner Schneedecke, auf beiden Seiten vom strudelnden Wasser umgeben. Die Schwerthelfer grüßten einander lautlos über den Bach. Sie schritten zu den Weiden am Uferrand, schnitten starke Zweige und schälten mit dem Messer die Rinde. Dann sprangen Bertha und Sintram durch das Wasser. Beide betraten zu gleicher Zeit den Grund der Aue und steckten den Kampfplatz mit weißen Stäben ab. Darauf trat jeder von ihnen an eine Spitze des Eilandes. Der eine stromt auf, der andere stromt ab und winkte seinem Kämpfer mit dem Arm. Die Kämpfer neigten sich vor den hilfreichen Göttern und mummelten den Notsegen. Dann warteten sie durch das Wasser zu ihren Gesellen. Die Helfer wichen zurück über den Bach und die Todfeinde sprangen gegeneinander, schildlos in Helmkappe und Panzerhemd mit geschwungenem Schwert. Stahl schlug an Stahl. Um sie stöhnte der Wind und rauschte das Eiswasser. Es war harter Männerkampf. Nicht unwert erwies sich Theodulf des Ruhmes, den er unter seinen Genossen hatte. Eine Weile trönte der Streit, der so schnell zum Tode führt, und Bertha sah unzufrieden das Rot am Morgenhimmel, den Boten des Tages. Da strauchelte Theodulf unter schwerem Schlage. Und wieder sprang Ingo nach ihm und zerbrach ihm mit starkem Schwertstreich das Haupt durch den Eisenhelm, das in Blutstrom herausbrach und der Mann des Fürsten rückwärts auf den Schnee sank. Ingo schwang sich über ihn und erhob das Schwert, ihm mit der Spitze die Gurgel zu durchstechen. In demselben Augenblick brach der erste Lichtstrahl über die Hügel. Der rote Schein fiel auf das Angesicht des wunden Mannes. Sintram vergaß in der Todesangst das geboten Schweigen und schrie über den Bach, »Schone sein! Die Sonne sieht's!« Bei dem Lichtstrahl und dem Schrei fiel ein weicher Gedanke in die grimmige Seele des Siegers. Er zuckte das Schwert zurück und sprach, »Die Herrin soll's nicht schauen, dass ich dem Gastfreund seinen Mann durchsteche. Lebe, wenn du kannst!« Er wandte sich ab. Theodulf murmelte am Boden, die Faust gegen ihn erhebend. »Ich danke dir's nicht!« Ingo aber sprang durch das eisige Wasser ans Ufer und wandte der Insel und dem Gefallenen den Rücken, während Bertha vorwurfsvoll sagte, »Zum ersten Mal kagte der König, als er einem Todfeind, das Reisegeld in das Nebelland, zahlte. »Ich sorge nicht um eines Mannes Rache, der unter meinem Schwert lag,« versetzte Ingo. Schweigend folgten ihm seine Schwertgesellen, während die Helfer des Anderen über das Wasser drangen und an der Rüstung des Verwundeten zerrten. Vor der Gastherberge standen die Vandalen im Haufen gerüstet. Ihren Gruß, da sie den König gerettet von der Aue zurückkehren sahen, hemmte Bertha. Im Hof versammelten sich die Mannen des Fürsten und die Landgenossen in finsterer Wartung, bis der Weherruf Sintrams erscholl und hinter ihm zwei Männer, den gefällten Helden, auf einer Bahre in den Hof trugen. Als die Bahre vor dem Hause der Frau niedergesetzt wurde, stürzte die Fürstin heraus, warf sich mit lautem Schrei neben dem Verwandten nieder und hob die Arme flehend zu ihrem Gemahl. Dem starren Schweigen im Hofe folgte wilde Bewegung. Rache, Ruf und Geschrei. Die Landgenossen, die Häupte des Volkes eilten, beschwichtigend, von einem Haufen zum anderen. Auch sie bedachten sorgenvoll, dass ein Feuer aufgebrannt war, welches schwerlich durch klugen Grad gelöscht wurde. Zuerst geriet Wolf in Bedrängnis. Als er zu seinen alten Bankgenossen trat, welche in getränktem Schwarme vor dem Krankenhaus standen, da gaben sie ihm feindselige Blicke und wendeten die Rücken, und Agino sprach. Wer im Waffengang gegen unseren Gesellen gestanden hat, der ist geschieden von unserer Bank. Und wenn ich dir zum letzten Mal Gutes raten soll, so meide unsere Nähe, damit dir nicht kaltes Eisen für deinen Verrat zahle. Ihr handelt schmachvoll an dem Genossen, entgegnete Wolf heftig. Ehrlich habe ich mich gehalten nach meinem Schwur, den ihr damals alle rühmet. Wie durfte ich mich meinem Herrn versagen, in der Not zwischen Wasser und Heide? Warst du sein Geselle in der Not? Versetzte der andere. So birg dich in seiner Kammer und zeche unter seinen Fremden den Med, den er dir schenkt. Denn verhasst es uns dein Name und getilgt sei dein Gedächtnis in unserem Ringe. Auch Hildebrand trat zu ihm und begann feierlich. Seit du ein Knabe warst, kenne ich dich und gern möchte ich dir Gutes raten, wenn ich vermöchte. Aber es ist ein alter Spruch, wo der Herr gleitet, fällt der Mann zur Erde. Auch wenn unser Fürst Answald dir wohlmeinend ist, er vermag dich nicht zu schützen gegen den Grimm des Hofes. Vielleicht berede ich ihn, dass er dich freigibt von deinem Hofeid. Dann wandere mit deinem Schwert und suche dein Heil in der Fremde. Wolf trat zur Seite an die Hofmauer und barg sein heißes Gesicht vor dem Blick der Genossen. Ist dein Reisegepäck so schwer, dass du weinst wie ein Kind, das die Wanderschaft fürchtet? Sprach eine Frauenstimme neben ihm. Wolf antwortete erbittert. Dass auch du mich höhnst, Frieda, ist ärger als das andere, denn um deinetwillen war ich froh in dem Hofdienst. Es gibt wohl andere Höfe als diesen Saal, der abseits liegt von dem Reisepfad der Helden, wo ein Krieger leichter die Gunst des Herrn gewinnt und vielleicht auch Haus und Land, damit es sich einem Weibe vermehle. Mir gefällt nicht die Bank der Helden, an welcher ein Weib gebietet. Du rätst mir zu gehen? antwortete Wolf in hellem Erstaunen. Und du selbst bleibst doch hier. Für die Kunkel bin ich geschaffen und ich muss harren, bis mich ein Mann auf sein Ross hebt und in seinen Hof führt. Aber verächtlich düngt mich eine Herrschaft, welche zuerst vor dem Gaste die Arme ausbreitet und dann beängstigt wird durch seine Gegenwart. Schwinge dich auf, trabe mutig über die Heide und suche dir einen treueren Herrn. Du warst selten freundlich gegen mich, Frieda. Dennoch kommt mir es schwer an, dich unter den Hofknaben zurückzulassen, versetzte der ehrliche Wolf. Vielleicht war ich ja auch ich einmal aus dem Hofe, antwortete Frieda trotzig. War ich auch zuweilen hart gegen dich, Wölflein, so wisse doch, dass ich die Tölpel dort hasse, seitdem sie dir die Genossenschaft weigern. Sie sah ihn freundlich an und verschwand. Wolf schritt getröstet nach der Herberge der Gäste. Was raunen dort die stolzen Knaben untereinander? fragte ihn Bertha prüfend. Sie haben sich von mir geschieden, antwortete Wolf finster, weil ich mit dem König Ingo zur Aue ging. Und was meinst du zu tun, junger Thüring? Ich habe mich deinem Herrn gelobt, antwortete Wolf. Bertha fasst ihn bei der Hand. So spricht dein wackerer Mann. Immer hast du mir gefallen, denn du warst treu im Dienst und gutartig gegen meine Gesellen. Jetzt will ich sorgen, soweit ich vermag, dass dich die Wahl nicht treue. Tritt zunächst abwärts von uns zu dem Helden Isambard, damit er dich schütze und dir durch seine Fürsprache von dem Eide helfe, der dich an den Hofherrn bindet. Dann kehre dich zu uns. Einen Sohn haben mir die Götter versagt. Ich will dich halten, wie mein eigen Blut. Den letzten Trunk teile ich mit dir und mein letzter Schwertschlag sei an deiner Seite. Willkommen in unserer Mitte zur Wanderung auf der Männererde. Zum Gewinn von Beute und zum seligen Ende in der Männerschlacht. Aber auch Irmgard empfand die Verstörung dieses Morgens. Wo ist die Tochter? rief der Fürst am Lager des Verwundeten. Dass sie mit ihrer Heilkunst der Mutter helfe. Leise, damit kein anderer die Worte höre, antwortete die zornige Fürstin. Ungehorsam weigert sie seinem Lager zu nahen. Herr Answald trat heftig in Irmgards Gemach. Die Wange der Jungfrau war erblichen, aber ihr Auge mied nicht den zornigen Blick des Vaters. Am Lager deines Verlobten ist dein Sitz, du kaltsinniger, rief er ihr zu. Hassen würde ich mich selbst, hätte ich mein Leben jenem gelobt, antwortete Irmgard unbeweglich. Der Vater tat es für dich und hätte ich's nicht getan, von deinem Geschlecht ist er und mein Waffengenosse. Erst du so wenig, was die Sitte von dir heischt. Auch ich gedenke, mein Vater, was deinem Kind geziemt. Er, der getroffen liegt von wohlverdientem Schlage, hat die Meute gehetzt gegen unseren Gastfreund. Bin ich ein Kind dieses Hauses, so ist er mir fortan ein Fremder und ein Feind. Wie eine Wahnwitzige redest du. Wohl kenne ich den argen Wunsch, der dir den Sinn betört. Zu lange habe ich nachsichtig das Unleidliche getragen. Er hob den Arm gegen die Tochter. Töte mich, mein Vater, schrie Irmgard. Du hast die Macht, aber auf meinen Füßen drehte ich nimmer zu dem Bett des argen Mannes. Bist du jetzt so entschlossen, rief der Fürst außer sich. So sollst du doch dem Zwange dich beugen. Ich gehe, den Quell abzuleiten, der diesen Jammer in meinen Hof treibt. Du aber lebe gesondert als Gefangene, bis dein trotziger Mut sich fügt. Drohend verließ er das Gemach und schritt über den Hof nach dem Herzitz. Dort sammelten sich die Gaugenossen. Dorthin wurde auch Ingo von zwei Häuptern des Volkes geleitet. Das Antlitz des Fürsten war rot vor Zorn und ihm bebte die Stimme, der an seinem Herdfeuer in der Versammlung begann. Zum Tode verwundet hast du, Ingo, Ingberts Sohn, meinen Schwertträger, Theodulf, einen Edeln des Volkes, den Verwandten meines Ehegemals, den Sohn, dem ich meine Tochter zur Hausfrau gelobt. Geschädigt hast du ihn an Leib und Leben, in heimlichem Kampf, den die Sonne hast. Gegränkt hast du meine Ehre, verletzt die Gastpflicht, gebrochen den Eid. Darum weigere ich dir fortan den Frieden meines Hauses und Hofes. Ich löse das Bündnis, das einst die Väter verbannt, die Flamme des Herdes Tilgerich, die jetzt noch wärmt, und das Wasser verschütte ich, über dem wir einander gastlichen Frieden gelobt. Er schwenkte den Herdkessel empor und goss ihn in die Flamme, dass der weiße Dampf sich zischend im Hause verbreitete. Ingo aber rief dagegen. Eine Nottat verübte ich, bis zum Tode gekränkt an meiner Ehre, wie sie jeder üben muss, der nicht achtlos im Volke leben will. An deinen gastlichen Herd dachte ich, als der arge Mann unter meinem Schwerte lag und ich die Spitze zurückzog. Für das Gute, das ich unter deinem Dach genossen, danke ich dir noch jetzt beim Scheiden. Vor dem Argen, das du und deine Freundschaft mir fortan sinnen, werde ich mich bewahren. Wie du die Flammen getilgt, die mir gastlich geleuchtet, so werfe ich das Gastzeichen, das dein Vater meinem Vater übergab in die kalten Kohlen deines Herdes. Abtue auch ich die Gastpflicht, die mich hier band, als ein Fremder kam ich und als ein Fremder gehe ich. Den Göttern, den hohen Schwurzeugen, klage ich das Unrecht, das du an mir und meinem Geschlecht verübst, und ihren Segen erflehe ich für jeden, der in diesem Hofe und Lande mir Gutes wünscht. Er wandte sich zum Abgang, der hob sich Isambard und sprach, Bist du durch eine Nottat verfeindet unserem Häuptling, den wir ehren, so bist du noch nicht verfeindet dem Volk, das dir durch unseren Mund den Frieden gelobt hat. Willst du harren, bis die Gemeinde über deinen Zwist mit Herrn Answald entschieden hat, so bist du willkommen mit deinem Gesinde im Hofe und am Herd eines Alten, der einst im Kampf an der Seite deines Vaters gestanden hat. Ingo trat zu dem Kreis und neigte sich tief vor ihm. Segne mein Haupt, o Vater, bevor ich scheide, denn unrühmlich wäre mir, fortan noch im Gauer zu verweilen und Zwiespalt in den Dörfern aufzuregen. Deiner Treue denke ich aber, solange ich atme. Der Kreis legte ihm schweigend die Hand aufs Haupt, dann trat Ingo auf die Schwelle. Mit Zorn und Sorge sah der Fürst, dass sich ein Teil seiner Landgenossen erhob, den Scheidenden zu geleiten. Isambard bot dem Fremden die Hand und führte ihn durch die Schar der Hofmannen, welche bewaffnet mit drohenden Gebärden um die Tür drängten. Diesen gegenüber hielten auf ihren Rossen die Vandalen, bereit zum Aufbruch und, wenn es Not war, zum Kampfe. Aber die Würde der Volkshäupter bändete den Grimm der Jüngeren. Ingo schwang sich auf sein Ross, das ihm Bertha zuführte. Noch einen langen Blick warf er zurück in den Hof, dann trieb er sein Ross zum Sprunge durch das Hoftor. Ihm folgte ebenso die Schar seiner Mannen. Als die Hofgenossen ihnen Drohworte nachriefen, gebot die zürnende Stimme Isenbart Schweigen. Der Fürst aber saß stumm in schweren Gedanken an seinem kalten Herde. Hinter den Reisenden klapperten auf dem gefrorenen Boden Rosshufe. Beru trieb sein Pferd an Ingos Seite und begann, nachdem er eine Weile neben ihm geritten war. Ich war's, da deine Gesellen dir zuführte. Heute möchte ich dir guten Willen erweisen. Das Dorf, in dem ich hause, liegt auf deinem Wege. Lass dir's gefallen, Held, bei mir einzukehren und Bauernkost zu versuchen. Ich rate dir, Herr, sprach Bertha, dass du der Ladung des Freien folgst, denn wohlgesinnt habe ich ihn gefunden und von klugem Rat. Du bist nicht der Einzige deines Geschlechtes, der es mit uns gut gemeint hat, da wir im Herrenhofe waren, versetzte Ingo mit trübem Lächeln und die Helden verabredeten den Besuch, worauf Beru zufrieden seinen Gaul in einen Seitenpfad lenkte. Ihm folgte mit lautem Zuruf Rotari. Eure erste Einkehr sei in meinem Hofe, rief der runde Mann und streckte seine Hand vom Ross aus, um vielen die Hand zu schütteln. Wirf die Sorgen hinter dich, Held, und krolle nicht mit uns anderen, weil du in Unfrieden von einem scheidest. Und neben Ingo reitend fuhr er vertraulicher fort. Auch in unserem Gau wird mancher Mann sich wundern, dass dein Schwerat einem Zänker nicht die letzte Ehre vergönnt hat, denn der Mann und sein Geschlecht haben Feinde im Volk, weil sie unbillig sind, und ich bin auch einer davon. So trabte er mit tröstlichen Worten unter den Gästen, wirbelte zuweilen seinen Speer in die Luft und erzählte lustige Fahrten, bis auch die Fremden zuhörend lachten. Ende von Teil 10 Gelesen von Julia Niedermeier Teil 11 von Die Ahnen Band 1 von Gustav Freitag Dies ist eine LibriVox-Aufnahme. Alle LibriVox-Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es bei LibriVox.org Kapitel 6 Teil 2 Als am nächsten Morgen der erste Dämmerschein in das dunkle Gemach fiel, erhob sich Irmgard leise vom Lager, damit sie die schlafende Wächterin nicht wecke und sprach bei sich selbst, mir träumte, oben am Gießbach steht der eine, der mich erwartet. Vereist ist das Ufer der rinnenden Flut, gelöst ist der Fichtenbaum, der an unserem Boden hing, Talab treibt er mit dem Wasser zwischen Eis und Steinen und nimmer sehe ich ihn wieder. Nicht weiß ich, was ich noch im Leben lieben soll, da er von uns wich. Sie warf eine dunkle Hülle um ihr Gewand, öffnete leise die Tür und schritt über den Lernhof. Wer löst mir die Riegel am Tor? sprach sie an der Pforte, aber als sie daran rührte, fand sie die Holzkeile des Sperrbaumes herausgetrieben. Sie ging durch das Tor und eilte über den Schnee, den Bergen zu, an die Stelle, wo sie früher den Geliebten gefunden. Als sie aber näher kam und am Gießbach eine hohe Gestalt in der Dämmerung erkannte, erschrak sie und hielt an. Da eilte Ingo ihr entgegen. Ich dachte, dich zu finden an dieser Stelle. Die Ahnung trieb mich auf schnellem Rosse durch die Nacht. Unter die Feinde reitete der König, antwortete Irmgard, weil mein Geschlecht ihm die Treue brach. Bitter ist der Gedanke, verhasst ist mir das Leben, denn auch du wirst uns zürnen, wenn du in der Not an die Halle meiner Väter denkst. Deiner gedenke ich, wo ich weile, rief Ingo. Von dir hoffe ich alles Heil meiner Tage. Die Liebste bist du mir und stark ist dein Mut. Darum lege ich heut in deine Hand die Fäden, an denen, wie die Priesterin sprach, mein Schicksal hängt. Er bot ihr eine kleine Tasche von Otterfell mit starken Riemen daran. Irmgard sah scheu auf die Gabe. Sie birgt den Drachenzauber, fuhr Ingo leise fort, den Sieg der Römer, wie unsere Krieger meinen und auch mein Los. In der Königsburg hat der Römer Gold gespendet. Möglich ist, dass die Mannen des Königs mir Unheil bereiten. Töten sie mich mit meinem Gesinde, so soll doch der Römer nicht wiedergewinnen, was, wie man sagt, ihm den Sieg verleiht. Darum bewahre du mir den Purpur, bis ich ihn fordere. Wenn aber den Feinden ihr Werk gelingt, dann trage das Geheimnis zu dem Totenhügel, den sie über mich werfen und senke es dort tief in die Erde, damit kein Fremder es jemals gewinne. Irmgard ergriff die Tasche, hielt sie mit beiden Händen und ihre Tränen rollten darauf. Fremd wurdest du dem Herd meiner Väter. Mein Gastfreund bleibst du doch, Ingo, und nahe an meinem Herzen sollst du wohnen. Hier bewahre ich, was du mir botest, und zu den Schicksalsgöttern flehe ich, dass dies unterpfand auch mir Anteil werbe an deinem Geschick. Wäre ich als Knabe geboren, wie die Eltern sich wünschen, ich dürfte dir auf deinem Pfade folgen. Aber einsam werde ich sitzen, mit verschlossenen Lippen im freudelosen Hause, und an dich werde ich denken, den nur die Habichte schauen, die wilden Vögel, wenn sie zwischen Himmel und Menschenerde fliegen. Denn ruhelos wanderst du, edler Mann, durch feindliche Mauern, unter wehrendem Wind und fallendem Reif. Trauere nicht, Holder, bat Ingo, denn ich fürchte nicht, dass es den Feinden gelingen wird, mich auszutilgen. Wirbel doch, kalter Schnee, mein Herz ist froh, da ich dir vertraue, um die ich sorge. Bei Nacht und Tag ist mein Gedanke, wie ich dich mir gewinne. Dem der Vater zürnt und den die Mutter hasst, den liebt das Kind. Gibt es größeres Leid auf Erden? klagte Irngard. Da umschlang er sie mit seinen Armen und sprach zärtlich, Birg deine Liebe still vor den Anderen, wie der Baum seine Kraft in der Erde birgt, wenn der Sommer weicht. Jetzt tobt um uns die wilde Gewalt des Winterriesen. Mit weißem Bart hoch bedeckt ist die Wonne der Flur. Auch du, Holder, trage still die eisige Last. Wenn die Knospen springen und junges Grün aus der Erde sprießt, dann schaue empor zur Frühlingssonne und lausche, ob du den Sang der wilden Schwäne hörst, wenn sie durch die Luft ziehen. Ich berge und harre, antwortete Irngard feierlich. Du aber denke, wenn der Sturm um dein Haupt tobt, dass ich zu dir klage und rufe, und wenn die milde Sonne über dir lacht, dass ich um dich weine. Sie riss ein Band von ihrem Gewande und knüpfte es um seinen Arm. So binde ich dich für mich, damit du auch wissest, dass du mir gehörst, wie ich dir. Und sie warf die Arme um seinen Hals und hielt ihn fest umschlungen. Von der Seite klang misstönend der Schrei eines Raubvogels. Der Wächter mahnt, dass du dich von mir wenden sollst, rief Ingo. Segne mich, Irmgard, dass meine Reise heilvoll sei für dich und mich. Er neigte das Haupt unter ihre Hände. Sie aber hielt die Arme über ihn, bewegte die Finger und raunte den Segen. Dann umfing der Mann sie noch einmal in heißem Trennungsweh und schwang sich aufwärts in den Tannenwald. Irmgard stand wieder allein zwischen Feld und Wald und um sie wehte der Winterschnee. Spät am Morgen ritten die Vandalen aus dem Hofe Rotaris, unter ihnen Ingo mit gehobenem Mut, obwohl er schwieg, denn seine Gedanken flogen zurück zu dem Weib im Herrenhofe. Um Mittag kamen sie zu dem Dorf, das man im Lande Freies Moor nannte, wo die Hofstätte Berus stand. Die Sonne schien lustig auf das weiße Erdtuch und an den Häuptern der Weiden glitzerte der Reif. Die Brücke über dem Dorfgraben war mit grünen Fichtenzweigen geschmückt. Am Wächterhaus daneben standen die Landleute im Festkleide. Vor ihnen Bero und seine sechs Söhne, kräftige Jünglinge mit starken Gliedern und großen Händen. Und Bero rief, »Als die letzten Gaugenossen wohnen wir an deiner Straße und wir gedenken, euch warm zu halten unter unseren Rohrdächern, bis ihr in die Fremde reitet.« Die Reiter stiegen fröhlich ab und schritten zwischen den Landleuten in das Dorf. »Wir teilen uns die Bewirtung«, fuhr Bero fort, »damit jeder von den Nachbarn Gastfreunde ehre und gefällt es den jungen Gesellen, so mögen sie nach dem Mahl mit unseren Knaben die Mädchen zum Tanze führen, in geräumiger Stube oder auf gefegter Tenne, wie unser Brauch ist.« Darauf ergriff er selbst den Zügel von Ingus Ross und geleitete seine Edengäste durch das offene Hoftor. Während seine Söhne die Rosse anbanden und den Hafer schütteten, traten die Herren vor das Haus, auf dessen Schwelle Frieders Mutter mit ihren Mägden auf die Fremden wartete und die sonnengebräunte Hand bot. Über dem gestampften Lehmboden der weiten Hausflur stand ein gedeckter Tisch mit den Holzstühlen. Von der erhöhten Bühne im Hintergrund guckten blauäugige, flachsköpfige Kinder hervor und bargen, wenn die Gäste in den Zulachten, verliegen die Köpfe hinter der Brüstung. »Rufe zum Mahl!« mahnte der Bauer seine Frau. »Und bringe das Beste, was wir vermögen, denn die Gäste sind Herrenkost gewohnt.« Ingo lud die Wirtin neben sich auf den Sitz, sie aber wehrte und trug selbst die Speisen auf und ab. »Das düngt mich gute Gewohnheit,« erklärte Bärow, »denn das Auge der Wirtin sieht am schnellsten, was dem Gaste fehlt, und auch dem Wirte wird zuweilen lästig, wenn die Ohren der Dienstleute auf das gesprochene Wort horchen.« Viele Gerichte bot die Wirtin, endlos trug sie die Schüsseln und bei jeder nötigte sie zu nehmen. Endlich führte der Wirt den König und Sperrtach in seine Kammer, dort saßen die drei am kleinen Tisch nieder, und er schenkte ihnen in die Töpfe kräftigen Miet, vor Alter schwärzlich und dick wie Honigseilm. »Den Drang hat meine Mutter gebraut, da sie in diesen Hof kam,« sagte er empfehlend. Er hob seinen Krug, brachte den Gästen den Heilgruß und begann feierlich. »Unsere Alten verkünden, dass einst ein Gott die Edeln schuf, die freien Bauern und die Knechte, da er über den Erdgarten wanderte. Jede Art verlieh ihr besondere Gaben, euch Edeln das Volk im Kampfe anzuführen, wenn wir euch folgen, uns dagegen im Sommer und Winter über den Fluren zu walten, den Knechten sorgenvoll mit gekrümmten Rücken zu arbeiten. Der Edle und der Freie, beide können einander nicht entsperren. Ihr Helden vermögt nicht Ruhm zu gewinnen, wenn wir euch nicht auf die Kampfheide nachziehen. Und wir mögen nicht sicher bauen, wenn ihr uns nicht durch Rad und Waffenwerk die feindlichen Nachbarn abwehrt. Ihr habt die beste Ehre im Kampfe, denn selten feiert der Sänger die Kriegstat der Bauern, aber ruhelos ist euer Leben und unsteht fahren die Geschlechter der Edländer hin. Wir aber weilen dauerhaft auf dem Acker und wenn auch ein Wirt erschlagen wird und sein Hof verbrannt, so treten doch seine Söhne in die Schuhe des Vaters, zimmern und bauen wieder über den Schäumen. Die Gäste freuten sich der guten Rede und nickten im Beifall und bedächtig fuhr Bäre fort. So habe ich nun euch, ihr Helden, durch manche Woche beachtet und ich habe erkannt und vernommen, dass ihr billig denkt und in guter Zucht lebt. Darum meine ich, wir könnten wohl einander nützlich sein. Hofft völlig nichts von unseren Mädeln, manche unter ihnen wissen sich selbst nicht zu beraten und erwartet nichts von dem Könige, denn er hegt Argwohn und Neid gegen jedermann, der ihm nicht dient. Versucht darum euer Heil mit den Bauern. Als ich dich, Held Bertha, vom Süden her führte, da sprach ich bereits ein wenig von meinem Geheimnis, wie man mit einem Fremden spricht. Heute aber will ich euch völlig vertrauen. Gastfreund bin ich von den Ahnen her mit freien Männern am Idisbach. Sie gehören einem redlichen Volk zu, man nennt sie die Marwinge. Blutsverwandt sind sie uns Thüringen, längst aber hausen sie für sich als ein kleiner Stamm in den Tälern am Bach der Idis, der hohen Schicksalsfrau. Sie haben vor Jahren ihr Herren Geschlecht und die besten Krieger verloren, weil diese sich ihnen verfeindeten und nach Ruhm und Beute westwärts unter die Franken zogen. Seitdem sitzen die Zurückgebliebenen, bedrängt von unseren Siedlern, jenseits der Berge und südwärts gegen den Main von den Burgunden. Unleidlich ist ihnen die Doppelzwinge geworden und ein Teil bereitet sich in der Stille, wenn die Bäume wieder grüne Reiser treiben, gleichfalls auszureisen und den Fürsten nachzuziehen. Deshalb britt auch ich im Herbst über die Berge, um Rosse und Zuhochsen zu vertauschen gegen ihre Schweine, die sie nicht selbst schlachten wollen. Dort sah ich wonnevolles Weideland, billig zu kaufen und ich dachte an die Knaben in meinem Hofe. Die Gastfreunde aber klagten mir, soviel ihre jetzt noch im Land der Väter bleiben wollten, dass ihrem kleinen Bienenschwarm der Weisel fehlte. Denn sie entbehren ein Herrengeschlecht, welches für sie mit den Nachbarn gute Freundschaft halten könnte oder auch rühmlichen Streit führen gegen die raublustigen Edlen an der Grenze. Die Bauern im Idistale aber wollen nicht Thüringe, nicht Burgunden werden, sondern ihre eigene Art behalten und wollen sich lieber mit einem fremden Geschlecht zusammenschwören als mit unseren Edlen, am wenigsten aber mit den Königen. Darum denke ich an dich, hält Ingo, denn euer sind wenige, ihrer sind mehrere und ihr vermögt nicht, sie zu bedrücken. Dorthin rate ich dir, im Frühjahr zu gehen. Ob es euch zum Heile wird, da müsst es selbst zusehen, aber manchem, der das Land baut, wäre es Vorteil und darum rate ich es euch. Achte auf seine Rede, mein König, rief Bertha. Dies ist die beste Botschaft, die du seit langem gehört und wahrhaft jedes Wort. Ich selbst sah das Land und sprach die Männer. Vom Main waren wir nordwärts geritten, über die Grenze der Burgunden, durch mageren Kiefernwald und sandige Heide. Da erblickten wir von der Höhe ein weites Tal, darin ein rinnendes Wasser, das sie den Bach der Schicksalsfrau, der heiligen Idis nennen. Steile Hügel mit Laubwald, auf der Wiese so hohes Gras, dass unsere Rosse Mühe hatten durch zu schreiten. Dort weiß ich eine Berglehne, wohl geeignet für eines Königsburg. Wie von einer Warte sieht man über das Idis Tal und über die Wälder bis weit hinter den Main. Ingo lachte Auch du, grauer Wanderer, hoffst auf Zimmerarbeit und einen warmen Sitz am eigenen Herde? Seltsam ist das Schicksal des Fahrenden. Der Fürst weist mich von seinem Hofe, der Bauer bietet mir ein Land, gerade da wir wieder dahin ziehen ohne Haft auf dem Boden, der Wolke ähnlich, die unter der Sonne treibt. Nur eines fürchte ich, du verständiger wird, durch die Mauern des Königs Bisino muss ich zu dem Idisbach reiten. Meide den König, mahnte Bero, weiche über die Grenze, so wirst du sein erledigt. Zirne nicht, antwortete Ingo, wenn ich diesmal in die Gefahr springe wie ein fahrender Recke und nicht herumgehe wie ein sesshafter Mann, ich selbst habe dem König auf seine Ladung die Antwort gegeben, dass ich kommen werde und ich halte mein Wort, obgleich er mir abhold ist. Auch du wirst die Fahrt nicht schelten, denn meide ich jetzt noch den König, so erkennt er meinen feindlichen Sinn, und wenn unsere Knaben, wie du willst, im Frühjahr seinen Holzring unweit seiner Landesmark zimmern, so würde seine Rache den Siedlern am Idisbach schnell ein finsteres Schicksal bereiten. Er ergriff die Hand des Bauern. In anderem will ich deinem Rat erfolgen und darum sage mir jetzt, wie ich um den Landbesitz mit deinen Gastfreunden handeln soll, damit wir uns in der grünen Reisezeit durch Bündnis vereinen. Die Helden neigten die Häupter und saßen lange in Beratung, während draußen die Schalmai und Sackpfeife tönte und die jauchzenden Paare zum Tanz erzogen. Ende von Teil 11 Gelesen von Julia Niedermeyer Teil 12 von Die Ahnen Band 1 von Gustav Freitag Dies ist eine LibriVox Aufnahme. Alle LibriVox Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es bei LibriVox.org Kapitel 7 Ingo am Königshofe Auf einer Anhöhe hielt Wolf, der den Vortrag führte und wies mit der Hand in die Ferne. Vor der reisigen Schar erhob sich aus der schneebedeckten Landschaft der mächtige Steinbau einer Königsburg. Hohe Mauern, dicke Türme mit Zinnen, dazwischen die rotbraunen Ziegeldächer der Königshäuser. Ein schreckhafter Anblick für die Landgenossen. Leicht mögen die Vögel in solchen Käfig hineinkommen, aber herauszufliegen wird nicht jedem gelingen, brummte Bertha. Ein kurzer Hornton klang von entfernen Zinnen. Dort rührt sich der Türmer, jetzt trabt, damit sie unseren Eifer erkennen. Durch einen Hohlweg zwischen zwei Felsen ritten die Fremden den steinernen Außenwerk zu, welches der Brücke vorgebaut und auf seiner Höhe mit bewaffneten Mannen besetzt war. Die Knaben haben die Tore geschlossen, um sich auf unseren Besuch zu bereiten, rief der Alte und schlug an den eisernen Klöpfel des Tores. Von der Höhe fragte der Türmer nach Namen und Begehr, Ingo antwortete. Aber lange harrte die Schar und ungeduldig stampften die Rosse, bevor sank. Die Reiter sprengten in den Hofraum der Burg, an allen Türen drängten sich bewaffnete Männer. Der Sprecher des Königs trat den Gästen entgegen. Noch einmal klang Frage und Antwort, dann riet der Mann mit umwölkter Miene abzusteigen und geleitete die Helden, welche ihre Rosse am Zügel führten, vor die große Königshalle. Wo weilt der Wirt, rief Bertha Sprecher. Mein Herr ist nicht gewöhnt, die Schwelle des Hauses zu betreten, bevor der Hauswirt draufsteht. Aber in dem Augenblicke öffnete sich die Tür der Halle. König Bisino stand im Kreise seiner Edlen am Eingang, neben ihm Frau Gisela. Ingo trat auf die Stufen und neigte sich. Lange haben wir vergeblich auf dich gewartet, Fremdling, und säumig war der Lauf deines Rosses aus dem Walde zu meinem Sitz, begann der König mit düsterem Blick. Sogleich aber trat Frau Gisela einen Schritt vor. Sie bot dem Helden die weiße Hand zum Willkommen und winkte grüßend mit dem Haupt seinem Gefolge zu. Da ich ein Kind war, nicht größer als hier mein Sohn, sah ich dich Herr in der Halle der Burgunden, aber wir denken vergangener Zeit und alter Freundschaft. Reiche dem Vetter die Hand, befahl sie dem Knaben, und zieh zu, dass du ein Held wirst, gerühmt in dem Volk wie er. Das Kind hielt dem Gaste die Hand hin. Ingo hob den Kleinen zu sich empor und küsste ihn, und der Knabe hing sich sogleich vertraulich um den Hals des Mannes. Jetzt trat auch der König näher. Zwischen dem Königs paar schritt Ingo in die Halle und tauschte mit beiden Worte der Begrüßung, bis der König dem Sprecher befahl, die fremden Gäste zur Herberge zu führen. Ingo kehrte zu seinem Gefolge zurück, die Minen der Thüringe wurden freundlicher, ein und der andere Krieger trat zu den Fremden, begrüßte sie und begleitete sie an den Saal, der zur Wohnung der Gäste bestimmt war. Die Diener trugen Speise und Trank, Polster und Decken, und wieder kam der Sprecher des Königs und lud Ingo zum Königsmale. Es war später Abend, als Ingo von einem Kämmerer des Königs und dem Fackelträger geleitet, zu der Herberge seiner Mannen zurückkehrte. An der Tür des Saals saß Bertha allein, das Schlachtschwert hielt er zwischen den Beinen, der Schild lehnte am Pfosten, im Fackellicht schimmerte sein grauer Bart und der Panzer unter dem Lodenrock. Ingo entließ grüßend die Diener des Königs. Bertha steckte die Fackel in die große Tülle des Eisernen Leuchters, der Manns hoch in der Mitte des Raums ragte. Der Lichtschein fiel auf die Reihen der Männer, Hemd. Du hieltest treue Wache, Vater, sprach Ingo. Wie behagen dir unsere neuen Wirte? Sie schielen, lachte der Alte. Das Sprichwort gilt, je größer ein König, umso wilder die Flöhe in der Schlafdecke, die er dem zugewanderten Gast breitet. Mager war die Abendkost, die der Wirt brot, aber die Königin sandte Wein und süßes Zubrot, und deine Knaben liegen satt und reisemüde bei ihrem Heerschild. Es ist ein geräumiger Bau, fuhr er fort, in die dunklen Winkel spähend. Dort auf der Bühne ist dir in einer Laube das Herrenlager aufgeschlagen. Merke, mein König, unter den Steinwänden der Riesenburg ist dies der einzige hölzerne Saal. Abseits steht er an der Mauer, die ihn im Rücken überragt, und wenn einer der Königsmannen etwa bei Nacht eine Fackel an das Holzwerk legt und die Tür schließt, dann lodert der Saal still in Flammen auf und das Knistern wird die Ruhe des Burgherrn wenig stören. Ingo wechselte einen Blick des Verständnisses mit dem Alten und fragte leiser, wie war der Gruß der Königsmannen? Sie schlichen wie Füchse um das Nest, wenig sind sie an Hofsitte gewöhnt, sie alle, dass sie mit uns scharfen Schwertschlag tauschen werden. Mein König war zuweilen von Feinden umringt, aber nie war das Gehege so fest. Noch weiß König Bisino nicht, was er befehlen soll, versetzte Ingo, und die Königin ist uns wohlgesinnt. Keiner vom Hofgesinnde rühmte mir, dass die Königin schön sei, versetzte der Alte, daraus erkenne ich, dass sie ihre Herrin fürchten. Vielleicht hilft die Furcht meinem König diese Nacht zu ruhigem Schlaf. Ich lösche die Fackel, damit ihr Schein nicht einem Speer die Ruhestätte verrät. Stets ist dem Gaste die erste Nacht in der Herberge die Sorgen vollste. Vielleicht auch die letzte, versetzte Ingo. Mir ziemt die Wache Vater, dich sende ich auf das Lager. Meinst du, der Alte würde schlafen, wo sich dein Auge nicht schließt? Er trug für Ingo einen Sessel in die Nähe des Eingangs, wo der Schatten den Sitzenden deckte. Dann lagerte er selbst wieder auf seinem Schemel, legte die Hände auf den Schwert griff, lauschte nach dem Geräusch im Hofe und schaute zuweilen nach dem Sternenhimmel der frischen Winternacht. Auch die Ich bin ein alter Stamm und es ist Zeit, dass ich gefällt werde. Auch für dich, mein König, habe ich zuweilen den Kampf mit edlen Feinden ersehnt, als ruhmvolles Ende deiner Mühen. Jetzt aber schaue ich am Walde ein gutes Weib, das dir treu gesinnt ist, und jetzt fürchte ich für dich die finstere Nachtwolke, welche uns vom Sternenlichte trennt, und wird, so denke ich, der König tun, was ihm sein arger Mut eingibt. Du weißt, Vater, manches Mal haben wir die Gefahr kalter Gastfreundschaft überwunden, antwortete Ingo. Der Alte lächelte bei der Erinnerung und fuhr gesprächig fort, immer lobe ich mir, wenn das Eisen in der Luft fliegt, ein freies Feld und ein besseres Licht als von flackerndem Holz, dennoch nichts trügt so sehr als die Erwartung vor dem Streit. Je länger man durch Speere und Schwerter gewandelt ist, desto weniger hegt man Gedanken über das Ende. Und um dir alles zu sagen, ich arg wöhne, die hohen Schicksalsfrauen werfen uns vor dem Männerkampf die lose mit lachendem Munde. Sie schleudern uns in die ärgste Todesgefahr wie zum Scherz und ziehen die Heide. Wie sie aber auch das Herz des Mannes prüfen, zuletzt freuen sie sich doch über uns Schildknaben hier auf Erden und später anderswo. Die Rede unterbrach ein leises Schwirren und ein Schlag. Ein Pfeil flog aus dem Hofe nach der Stelle, wo Ingo saß. Das Eisen schlug an die Schwertscheide, der Pfeil sank auf die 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 Männer blieben unbeweglich, aber kein Ruf und kein neuer Angriff folgte dem Überfall. Suche dein Bette, du Narr, rief Bertha und wies auf einen dunklen Schatten, der an den Häusern in der Finsternis verschwand. Er hob den Todesboten auf. Der Pfeil ist aus einem Jagdköcher. Es ist eine Ware, die Tertullus für uns zurück ließ, versetzte Ingo. So schwächlichen Gruß sendet König wie sie nun nicht. Die Helden saßen harrend. Nichts rührte sich weiter. Die Sterne rückten auf ihren Stühlen langsam am Himmels Gewölbe dahin, lichtlos lag die Königsburg in tiefem Schweigen. Endlich begann Bertha, Über den weintrunkenen Knaben des Würts liegt jetzt wohl der Schlaf. Zeit ist, auch du der Ruhe gedenkst. Er trat zu den Schläfern und rötelte Wolf den Kämmerer auf. Der junge Krieger sprang Behänder auf die Füße und geleitete seinen Herrn zum Lager. Dann ergriff er Schild und Speer und stand neben dem Alten an der Tür, bis der erste graue Tagesschein über den Himmel flog. Für den nächsten Tag war große Jagd verkündet. Auf dem freien Raum vor der Königshalle stampften die Rosse, die Meute der Rüden und Bracken schlug an, mühsam von den starken Weitgängern an den Riemen gehalten. Die Mannen sammelten sich in fröhlichem Gewühl, den König zu erwarten. Auch Ingo stand mit einem Teil seines Gefolges an das Ross gelehnt, des Aufbruchs gewärtig. Endlich kam der König, der das Weitwerk noch mehr liebte als einen guten Trunk am Herde, im Jagdkleide den schweren Jagdspieß in der Hand. Die Hörner bliesen den Morgengruß und freundlich trat er zu Ingo und fragte laut, wie war die Nachtruhe Vetter? Nicht hörte ich vorher, dass du von den Vätern her ein Blutsfreund der Königin bist? Sei mir willkommen, auch als Verwandter an meinem Hofe. Die Männer des Königs lauschten den Worten und sahen erstaunt einander an. Ingo aber antwortete geholtreichen Grußbeut. Wohl an, fuhr Bisino fort, versuche heut an unserer Seite die Kraft deines Speers. Er bestieg sein Ross, das Tor flog auf, die Brücke schwebte herab und hinaus ins freie stoben die Hunde, hinter ihnen der reisige Zug. Auch Ingo tummelte fröhlich das Ross, welches sich wie sein Herr des freien Grundes unter den Füßen freute. Er ritt nahe dem König und forschend sah sein Wirt auf die edle Gestalt und auf die sichere Kraft, mit welcher Ingo sein starkes Jagdpferd bändigte. Zuweilen rief er ihn an seine Seite und sprach zu ihm vertraulich wie zu einem alten Genossen, so dass wohl einer von den Königsknaben dem anderen zuraunte, wozu rühmt der Kater die Maus als Frau Base, wenn er sie doch und hörte in seinem Ohr noch günstige Worte, welche die Königin über den Fremden gesagt hatte, und auch sein junger Sohn, der ihm das liebste auf Erden war. Und der König dachte, es ist fürwahr ein freudiger Gesell, und es macht froh, ihm zuzusehen, warum soll ich ihm nicht Gutes erweisen, solange ich ihn noch unter den Lebenden hegen kann? Es der Kraft eines Löwen, den Ingo im Zwinger der Alemannenkönige gesehen hatte. Bald nahm ein hoher Eichwald die Jagdgenossen auf. Bis dahin hatte das Auge der Königin von der Zinne ihres Turmes den Ausfahrenden nachgesehen. Jetzt rief sie den Kämmerer und die Frauen und stieg hinab in den leeren Hof. Sie hielt zur Verwunderung ihres Gefolges bei der Küche an und sprach einige Worte über den Festbraten mit dem Koch, der solcher Ehre selten genoss und fröhlich gelobte, die Schüsseln des Jagdmals mit bester Kraft zu rüsten. Als sie zum Saal kam, in welchem die Fremden lagen, hörte sie die Schläge eines Hammers. Bertha saß in der Tür, er tängelte mit dem Schärfhammer die Eisen der Wurfspeere auf einem Stein und sang dazu leise eine gute Beschwörung für scharfes Eisen. Die Königin hielt an, winkte gebieterisch ihrem Gefolge zurück zu treten und stand nahe den Stufen auf den schlagenden Mann schauend, bis dieser aufsah, sein Schurzfell und den Hammer wegwarf und der Königin huldigend entgegentrat. Welches Wild gedenkst du mit dem Eisen zu fällen, hält des Königs Ingo fragte Frau Gisela dass du in der Burg weilst während draußen die Jagdhunde rennen. Den Vorrat schärfe ich für ein anderes halages schrei versetzte Bertha. Weit rühmt man im Lande die Jagdlust des Königs. Ungern wird dein Herr im Walde den alten Kampfgesellen missen. Das Wild welches im Sonnenlicht springt erlegt mein Herr mit seinen Knaben wohl allein. Bei der Königin sah ihm fest ins Auge und trat einen Schritt näher. Nicht zum ersten Male sehe ich dich Bertha ist auch seitdem Schnee auf dein Haupt gefallen ich kenne dich wieder. Unsicher ist das Gedächtnis des Alten Viele Menschen sah ich seit mein Herr heimatlos wandert In mein Auge flogen die Funken da mein Hof in der Heimat brannte dass ich das schöne Antlitz vor mir nicht erkenne Mit Grund zürnst du Alter meinem Geschlecht Einst schlossen der Vater deines Königs und der meine einen Bund Aber Gundomar mein Bruder vergaß die alten Eide Er kämpfte als Bundesgenosse eurer Feinde an der Oder Und ich wurde noch ein Kind als Gemahl dem König der Thüringe gesandt Kennst du mich jetzt Werther Das Reis wuchs zu stolz im Baume Andere Vögel singen jetzt in seinem Laube als vor Zeiten Dennoch trägt der Baum jedes Jahr die gleichen Blüten und der alte Schlachtenheld findet an der Königin einen Freund Bist du zufrieden mit deiner Herberge in der Burg und haben die Königsknaben dir höflichen Gruß geboten Am Hofe grüßt der Diener wieder Herr Deine Huld Königin ist Bürgschaft für den guten Willen der Deinen Das Antlitz der Königin umwölkte sich Das ist die Sprache stolzer Gäste fuhr sie mit gezwungenem Lächeln fort Lustiger meine ich war dir das Leben in den Wald Hütten Wir sind Wanderer Herrin Wer heimatlos durch die Völker zieht dem hilft Behänder Sinn Hof und Gemahl sind ihm versagt er nimmt was der Tag ihm bietet die Beute den Trunk die Frauen er hat nicht Wahl und nicht Qual und sorglos denkt er beim Scheiden an die Arbeit des nächsten Tages Der Alte sah wie die Königin ihn wieder anlachte sie trat näher und sprach dort in dem Turm ist der Königin Gemach wenn du einmal zu jenem Fenster aufschaust von deinen Speeren so brennt dort vielleicht eine Leuchte dir die Wolfsjagd vorher zu künden sie winkte ihm grüßend und wandte sich zu ihrem Gefolge der Alte aber sah ihr staunend nach dann ergriff er wieder den Hammer und pochte aber er sang nicht mehr in der nächsten Nacht störte kein Pfeil und kein gebell der Königswölfe den Schlaf der fremden Gäste mit jedem Tage wurde der König freundlicher zu ihnen und rühmte vor seinen Mannen ihre Hofsitte und ihre Kunst die Rosse im Kampf Spiel zu treiben Hermin der junge Königssohn kam oft zum Vetter Ingo in die Herberge übte sich vor ihm mit seinen Kinderwaffen strich dem Helden Bertha den grauen Bart und bat um lustige Mähren An einem Jagdmorgen wurde Ingo dem Wirt noch genehmer als er ihm vorher gewesen war Der König war in seiner Jagdlust den anderen weit voraus geritten und an einer Bergsteile vom Rosse gesprungen Dort glitt er im Eise aus und lag einen Augenblick wehrlos vor den Hörnern eines wilden Ochsen Da trat Ingo mit eigener Lebensgefahr über den Leib des Herren und fällte das wütende Tier Der König erhob sich und hinkend von eine gute Gesinnung Denn wärst du nicht wie ein Rüde herangesprungen so hätte der Zornige mich geschleudert zum Schaden meiner Rippen und niemand hätte dir einen Vorwurf machen dürfen Was keiner zu wissen braucht weiß doch ich Ende von Teil 12 gelesen von Keltoy Teil 13 von Die Ahnen Band 1 von Gustav Freitag Dies ist eine LibriVox-Aufnahme Alle LibriVox-Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es bei LibriVox.org Kapitel 7 Abschnitt 2 An dem Tage saß der König fröhlich beim Mahl auf dem Herrensitz neben ihm Frau Gisela zur anderen Seite Ingo Heute freue ich mich des Jagdglücks begann der König Ich freue mich meiner Herrschaft und des Goldschatzes den ihr alle hier vor Augen seht und ich trinke heil dem Helden Ingo weil er im Kampf mit dem Bergstier ein guter Genosse war Freuet euch heute alle mit mir wenn ihr die silbernen Becken und die Goldbecher seht welche vor euren Augen aufgestellt sind mir und euch zur Ehre auch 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 Ingo hast manchen Hof mächtiger Gebieter besucht sage mir Held ob du irgendwo besseres Gerät aus dem Schatzhause geschaut hast gern preise ich deinen Reichtum o König denn wo das Schatzhaus gefüllt ist da meinen wir waltet der Herrscher in Sicherheit gefürchtet von feindlichen Nachbarn und von den Argen im Volke Zwei Tugenden hörte ich immer Rühmen an dem mächtigen Volksherrn dass er versteht den Schatz zur rechten Zeit zu sammeln und zu rechter Zeit an seine Getreuen zu spenden damit sie ihm in der Not folgen diese Worte waren ganz nach der Meinung der Helden welche am Königstisch saßen und sie nickten und murmelten beifällig auch die Alemannen waren ein goldreiches Volk bis der Cäsar ihnen das Land verwüstet hat fuhr Ingo fort doch meine ich sie gewinnen manches wieder denn sie sind rührig nach Beute und verstehen den Handel mit den Krämern dazu leben sie römischer als andere Landgenossen in Steinhäusern wohnen dort auch die Bauern die Frauen sticken mit der Nadel bunte Bilder auf die Gewänder und um sie hängen süße Trauben im Weinlaub kennst du auch Frauen der Römer fragte die Königin viel wunderliches erzählen die Mannen des Königs von ihrer Schönheit obwohl sie braun von Haut und schwarzhaarig sind sie sind behennt in Sprache und Bewegung der Glieder und lieblich lockt der Gruß ihrer Augen nur ihre Zucht hörte ich selten rühmen versetzte Ingo auch du warst im Römerlande fragte der König neugierig zwei Jahre sind es bestätigte Ingo da ritt ich als Begleiter des jungen Königs Atanarich friedlich in die Mauern der großen Kaiserstadt Trier ich sah hohe Wölbungen und Steinmauern wie von Riesen errichtet dicht gedrängt lacht das Volk auf den Straßen aber die Krieger welche dort an den Toren stehen mit dem Römer Zeichen auf ihren Schilden haben unsere mit Unrecht Rümen Römer zu sein die Fremden geben uns ihre Weisheit sie verkaufen uns Gold und Wein wir aber leihen ihnen die Kraft der Glieder ich lobe den Tausch versetzte Hadubald dem es unlieb war wenn man den Römer Dienst verachtete ich aber o König begann Bertha halte wenig von der Weisheit der Römer die andere Rümen auch ich war sonst schon in den großen Steinburgen welche die Römer gemauert haben zuerst damals als mein Herr Ingo mich südwärts sandte über die Donau nach der Augustaburg wo jetzt die Schwaben ihr Heimwesen einrichten über die zerbrochene Stadtmauer ritt ich mühsam hinein dort habe ich viel Unsinniges gesehen das auch für einen bewanderten Mann unheimlich ist die Römerhäuser standen so dicht gedrängt wie eine Schafherde im Gewitter keines sah ich wo Raum war für einen Hof ja nur für eine Dungstätte ich fragte meinen Wirt er sagte sie hocken wenn ihnen die Not ankommt schamlos wie Hündlein auf der Straße ich lag in solchem Steinloch die Wände und der Fußboden waren glatt und schimmerten in vielerlei bunten Farben als Decke hatten die treuen Schwaben ein Strohdach gerichtet ich versichere euch mir war es enge zwischen dem Stein während der Nacht und ich war froh als am Morgen die Schwalben im Stroh sangen es hatte zur Nacht geregnet und in einer Wasserlache am Boden sah ich im Morgenlicht zwei Enten nicht leibhaftig sondern auf dem Stein des Bodens wie gemalt ich trat herzu schlug mit meiner Axt in den Steinboden und fand ein lächerliches Werk aus vielen kleinen Steinen zusammengesetzt jeder Stein war in den Boden gekittet und oben so glatt geschliffen wie eine Stein Axt aus solchem bunten Gestein waren die zwei Vögel gemacht die wir als Enten kennen und es war eine Arbeit über der mehrere Männer viele Tage geschafft haben nur um den harten Stein zu schleifen das erschien mir vielleicht ist ihnen die Ente ein heiliger Vogel welcher sich dort nicht häufig findet denn manche Vögel sind überall auf der Menschenerde und andere nicht sagte Walder ein verständiger Mann aus dem Gefolge der Königin so meinte ich auch aber mein Wirt wusste dass sie dergleichen zu ihrem Vergnügen anfertigen um darauf zu treten die Männer lachten formen unsere Kinder nicht auch kleine Bären aus Lehm und Backöfen aus Sand und spielen tagelang mit Nichtigem die Römer sind geworden wie Kinder rief Walder du sprichst das Richtige kleine Steine haben sie zu Vögeln geschliffen während in ihren Wäldern die Krieger der Schwaben ihre Blockhäuser zimmerten auch wenn sie essen wollen ihre sechs Wochen halten Was du hier wegen der Enten vorbringst rief Wolfgang der Königsknabe unwillig ist ganz unrichtig und töricht denn den Römern ist eigen dass sie alles nachmachen können in Farben und mit Stein nicht nur Vögel auch Löwen und kämpfende Krieger jeden Gott und jeden Helden verstehen sie zu bilden dass er dasteht wie lebendig das tun sie sich selbst zur Ehre und ihm zum Gedächtnis über den Steinen reiben sie und aus unserem Blut sind die Helden welche ihre Schlachten schlagen ist es ihre Weise Knechtsarbeit zu lieben so ist es unsere Weise über Knechte zu herrschen ich preise den Helden nicht der sich einem Knechte zum Dienst gelobt versetzte der alte Knechte nennst du die doch Herren sind fast über die ganze Männer Erde älter ist ihr Geschlecht und ruhmvoller ihre Sage als die Unsere rief Wolfgang wieder haben sie dir davon geschwatzt so haben sie gelogen entgegnete Bertha ob der Ruhm echt ist und die Sage wahrhaft das erkennt jedermann daraus wenn sie denen welche sich rühmen den Mut beim Männerkampf erhebt darum vergleiche ich den Mut der Römer mit einem Wasserschwall der den Ruhm unserer Helden aber mit einem Berg Quell der über die Steine rauscht und seine Flut in Täler treibt dennoch vertrauen die Weisen der Römer darauf warf Ingo ein dass ihre Macht stärker geworden ist als sie ehedem war denn sie rühmen sich dass zur Zeit ihrer Väter ein neuer Gott in ihr Reich gekommen ist welcher ihnen Sieg verleiht ich vernahm längst sprach der König dass sie ein großes Geheimnis in ihrem Christus haben auch ist ihr Glaube durchaus nicht eitel denn sie sind in Wahrheit jetzt siegreicher als vor Zeiten vielerlei hört man darüber und niemand verkündet genaues sie haben ganz wenig Götter erklärte Bertha geheimnisvoll oder vielleicht nur einen mit drei Namen einer heißt Vater der andere Sohn und einer heißt der dritte der dritte heißt Teufel rief Wolfgang ich weiß dass ich selbst war zu meiner Zeit unter den Christen und ich versichere dich o König mächtiger ist ihr Zauber als fürchte ein Kreuz über seinem Weinkrug dennoch erachte ich in meinem Sinn versetzte Bertha hartnäckig auch den Römern kommt der Tag wo sie trotz ihrer gemauerten Städte und trotz ihrer neuen Götter und trotz ihrer Kunst in steinernen Enten erkennen dass anderswo stärkere Männer leben welche ihr Holzdach frei in den Wind stellen auch uns ist die Kunst der Römer nützlich entschied was die anderen klug erdenken für sich zu gebrauchen doch freue ich mich deiner Worte hält Bertha denn verständig ist der Mann der höher vom eigenen Volk denkt als von dem Fremden und als das Mahl beendet war und der König mit Ingo allein beim Becher saß da begann er redselig ich sehe Held die Schicksals Frauen haben dir bei deiner Geburt manches Leid angebunden aber auch manche gute Gabe denn sie haben gefügt dass die Herzen der Menschen sich dir freundlich öffnen auch ich wenn ich deine Rede höre und wenn ich beachte wie du unter meinen Mann daher gehst möchte dir wohl geneigt sein nur eines beschwert mir den Mut dass du dich unter meine Bauern in den Wald Hütten gelagert hast denn ihr Sinn war von je aufsässig Badenhaus ist mein König sorgt ohne Grund versetzte Ingo ernst schwerlich werde ich je wieder am Herde des Herrn Answald ruhen so schnelles Ende nahmen Eide und Genossenschaft fragte der König vergnügt soll ich dir glauben da du mir seltsames kündest so berichte mir wenn es dir gefällt was dich von ihm geschieden hat ungern erträgt der wird fremde Einlieger auf seinem Hofe sprach Ingo ausweichend Vertraulichkeit der Herren zwingt auch die Mannen Frieden zu halten antwortete der König du sagst mir nicht alles und darum vermag ich nicht dir zu trauen will der König mir huldvoll geloben bei seinem Schwert das Geheimbleibe zwischen uns beiden der Grund meines Zwistes mit Herrn Answald so will ich dir ihn wahrhaft künden denn schädlich wäre mir dein Argwohn und heil hoffe ich von deinem guten Willen der König hob schnell das Schwert hielt die Schwurfinger darauf und gelobte wohl an denn so wisse o König dass mir Irmgard die Jungfrau lieb ist und dass der Vater mir darum zürnt weil er dem Geschlecht des Helden Sintram die Vermählung gelobt hat vergnügt lachte der König Unrecht hattest du Ingo wenn du auch ein schlachtenkundiger Mann bist von dem Häuptling die Tochter zu begehren wie darf der Vater dem erbelosen Fremdling seine Erbtochter in die Hand geben unsinnig würde ihn das ganze Volk schelten unleidlich wäre es dass ein Landfremder auf dem Herrenstuhl der Waldlauben säße Ja wenn der Vater selbst dir die Tochter im Ringe der Zeugen angeloben wollte ich der König dürfte das nimmer leiden und ich müsste meine Knaben reiten lassen und ein Volksheer aufbieten um euch zu hindern Ingo sah wild auf den König so dass dieser die Waffe an sich zog Feindliche Worte sagst du dem Gebannten Vieles Leid habe ich erduldet als Gast auf den Bänken aber schwer gewöhnt sich der Mut des Mannes missachtende Rede zu ertragen und ich meine der edle Sinn des Königs sollte dem Stolz eines Unglücklichen nicht wehe tun besser bin ich dir jetzt gesinnt als je zuvor versetzte der König lustig doch bleibt dir wohl noch die Hoffnung den Groll des Vaters zu überwinden gebunden ist der Fürst durch seinen Eid und mächtig ist das Geschlecht des Sintram am Walde auch die Hausfrau des Fürsten ist aus seiner Freundschaft der König schlug auf seinen Weinkrug wie er pflegte wenn ihm etwas nach Wunsche war am liebsten wäre mir die Jungfrau einem meiner Mannen zu vermählen gar nicht willkommen ist mir wenn das Geschlecht des Sintram einst die Höfe und den Schutz des Fürsten in seine Gewalt bekommt denn ich kenne ihren tückischen Sinn aber am aller widerwärtigsten wäre mir wenn du mit gutem Willen des Vaters sein Eidam würdest denn wie der Geruch des Honigs die Bären zum Waldbaum lockt so würde das Lob der Sänger alle streitlustigen Fäuste in deinen Höfen sammeln Vandalen und andere schweifende Männer und du würdest als ein Landherr der Thüringe mir schnell feindlich werden auch wenn du nicht wolltest das bedenke schloss der König überredend und füllte mit eigener Hand seinem Gaste den Becher trinke hält Ingo und begnüge dich wenn die Wölfe auf der Wallstadt schmausen dann rühmen sie die Gastfreundschaft deines Schwertes welches ihnen reiches Mal bereitete aber denke nicht mehr darauf meine Thüringe in den Waldlauben durch Gastgelage zu betören so höre auch du König den Rat des Fremdlings rief Ingo zornig denke auch du nicht daran die Jungfrau einem anderen Manne zu vermählen denn solange ich lebend die arme rege soll kein anderer sie heim führen schon einmal hat den Theodulf mein Schwert auf die Aue gestreckt ein Zufall war's dass er dem Tode entrann ihm hemme ich den Brautlauf und ebenso jedem anderen aus deinem Volke Jetzt lachte der König so laut dass er schütterte je länger du sprichst desto lieber höre ich dich wenn du auch trotzig gegen mich redest du denkst nach eines fahrenden helden weise und ich vertraue du wirst dich auch bei der Tat so erweisen bezwinge den Vater lege den Theodulf den stelzbeinigen Narren auf die blutige Heide und hebe dir das Weib in dein Brautlager von ganzem Herzen will ich helfen dass dir dies alles gelinge Ingo prüfte misstrauisch die Gebärde des Königs der so fröhlich vor ihm saß ob ihm vielleicht der Wein die Gedanken verstöre und er sprach der Sinn deiner Worte Herr ist mir verborgen du rühmst und chillst mich um dieselbe Sache wie magst du gern hören was dir unleidlich düngt und wie kannst du mir helfen bei einer Werbung die du selbst hindern willst auch wenn der Brautvater nicht hinderte König Bisino aber entgegnete mit Würde setze dich wieder zu deinem Trinkhorn manches was dem Mann zu Ehre gereicht ist dir eigen aber das schwerste von allem vermochtest du nicht zu Königskunst deine Gedanken eilen gerade vorwärts wie der Hund auf der Spur eines Hirschs ein König aber kann nicht einseitig sein in Gunst und Rache vieles muss er bedenken niemandem kann er völlig vertrauen und jeden Mann muss er zu gebrauchen wissen in eigenem nutzen so gönne auch ich Irmgard die Jungfrau lieber dir als manchem anderen die Jungfrau verstehe mich nicht aber ihr Erbe und nicht nach dem Tode des Vaters den Herren Sitz in den Wald glauben Ingo setzte sich neben ihn und neigte gehorsam das Haupt weiter zu hören seit ich König bin fuhr der andere fort ist meine Herrschaft unsicher durch den Trotz der Wald Leute und die Macht ihres Fürsten des Herrn Answald und lange habe ich eine Gelegenheit gesucht über sie Herr zu werden Darum warst auch du mir unerträglich in den Wald glauben weil du ein Führer sein konntest über ihre Haufen und wenn deine Vandalen Brut um den Herren Sitz dort lagern wollte so müsste ich dich austilgen als meinen Feind wenn ich dir auch wohl geneigt bin das bedenke hält jedoch gewinnst du die Tochter als Feind des Vaters durch Gewalttat wie die Helden verüben wenn die Sehnsucht sie treibt so schwindet das Erbkind aus dem Hofe und ich brauche nicht zu sorgen dass die Herrschaft dort auf ein anderes Herrengeschlecht übergehe begreifst du jetzt was ich meine stierköpfiger Ingo die Jungfrau begehre ich und nicht den Herrensitz in deinem Lande aber hart ist es mir dass mein Weib ihr Geburtsrecht verlieren soll wenn sie sich mir vermählt dafür lass mich sorgen versetzte der König kalt willst du das Weib mit dir führen in die Fremde so bin ich als guter Gesell auf deiner Seite nur musst du mich nicht zwingen dass ich als König gegen dich das Landrecht verfechte sie zu hält Ingo wie du dir das Weib gewinnst durch freche Tat und ich will dich rühmen gönnst du mir das Weib o König so gönne mir auch Burg oder Hof indem ich sie vor den Verfolgern berge rief Ingo und fasste bittend an die Hand des Königs König Bisino faltete das Gesicht zuletzt war ehrliches Wohlwollen in seinen Minen als er bedächtig antwortete wieder zwingt mich die Königskunst dir deine Bitte zu weigern wie vermag ich meinem Volke als Danhela zu bestehen gegen das Land geschrei kann ich dir insgeheim helfen so tue ich es gern aus guter Meinung gegen dich und weil es mir nützt wie ich dir aber helfen kann mit Rat und stiller Tat das erwäge nur mein Schatzhaus vermag ich dir nicht zu öffnen denn Armringe und Römer Münzen muss ich für mich selbst bewahren damit in der Notzeit Krieger für mich fechten der große Wirt des Volkes erweist seine Huld indem er von seinen Schätzen spendet oder den Königs Schild über dem Bedrängten hält wie will der König mir helfen wenn er beides versagt fragte Ingo enttäuscht König Bisino machte die Augen klein und zwinkerte schlau Der König schließt die Augen wie ich es jetzt tue damit lass dir genügen hält obwohl unwillig musste Ingo lachen über das breite Angesicht des Herrn während dieser aus den Augen ritzen nach ihm schielte auch der König freute sich über sein Lachen so ist es recht und jetzt wirf die Sorge von dir die dich beschwert und tu mir fröhlich Bescheid denn lieber trinke ich mit dir als mit anderen seit ich weiß dass der junge Bär kein besseres Schlupfloch hat als meinen Zwinger Darum will ich heut auch dir geheimes vertrauen Der Römer Tertullus hat mir jüngst allerlei zugeraunt und hohes Gebot getan wenn ich dich dem Cäsar ausliefere und da du hierher kamst sann ich dir nicht gerade günstiges jetzt aber da ich dich erkenne wie du bist will ich dich lieber für mich selbst bewahren Ende von Teil 13 Gelesen von Keltoy Kapitel 8 Die letzte Nacht Um die Türme der Königsburg tobte der uralte Streit der Winterriesen gegen die guten Götter welche das Wachstum auf der Menschen Erde schützen Die harten Gewaltigen hoben ein graues Wolkendach zwischen Himmelslicht und Erde Sie bedrängten auch den Helden Ingo durch finstere Gedanken und durch Sorge um das Heil derer die ihm lieb waren Die Sturmgeister trieben die Ritzen der Herberge bis auf die Schlafdecken der Gäste Selbst der Krieger welcher einen Bärenpelz trug merkte den scharfen Zahn des Frostes drängte sich bei Tage zum Herdfeuer in den Hallen des Wirtes und sang bekümmert Schneezeit ist dem fahrenden Helden Leid denn sein bester Freund wird das Tannenscheid Die unholden Feinde des Lebens schieden auch den Strom schlug und hämmerte der Nix welcher in der Tiefe sein Heimwesen führt von unten gegen die kristallene Last was aber unter der Eisdecke wogte welche die gedanken der königin verbarg das wußte keiner sie allein saß still unter den streitenden männern stets gleich war ihre kalte freundschaft gegen die fremden nur dem könig dünkte daß frau gisela weniger hochfahren sprach um die türme des königs heulte dann murrte bisino zuweilen gegen seine gäste aber immer wieder überwand das wohlgefallen an dem fremden den ärger und so oft ein sonnenstrahl die schneedecke rötlich färbte rief er diesen winter rühme ich denn ich höre gute worte an der herrenbank und in der kammer zu den jagdreisen welche vom Könige den helden bereitet wurden kam neben den Königsmannen und als die helden siegreich und mit beute beladen heimkehrten pries der könig laut das gute schwert ingos und seine knaben saßen seitdem geduldig mit den fremden um die bänke der schnee schmolz im frühlingslicht neues grün schoss aus dem boden an birken und hasel hingen die braunen kätzchen auch in den seelen der menschen regte sich die hoffnung des neuen lebens und der wunsch nach ausfahrt aus dem winterdach die ersten wandervögel flogen aus dem süden heran mit ihnen volkmar der sänger er kündete in der halle vergangene kämpfe der götter und helden und sang leise in ingos ohr von der trauer und sehnsucht eines waldvogels dann berichtete er daß in den lauben unfriede und harte rede den sinn der weisen beschwerten theodulf saß noch als sicher mann im hofe des fürsten die freundschaft des sintram war dort mächtig und herr answald herrschte unwirsch über die bankgenossen und hatte den sänger zur hochzeit der tochter für die maienzeit gefordert aber auch aus der königsburg gingen vertrauliche grüße in die wälder wolf erhielt einen urlaub in seine heimat er sprach vor seiner reise heimlich mit seinem herrn und berthar rastete auf dem weg in den höfen des rotari und bero und ritt mit bero auf wenig betretenen waldwegen südwärts dem main zu als er zurückkehrte sah man in der gastherberge frohe minen endlich sprengte auch der strom die eisdecke und ergoß seine flut herrschlustig über das junge grün der wiesen im plötzlichen schwall rauschten seine wasser und die menschen merkten scheu die gewalt der unbändigen aber der ostwind erhob gegen ihn starkes blasen dämpfte die flut und trocknete den grund am rande der waldhügel der falkner hatte dem königssohn zwei junge Bussarde zur jagd auf kleine vögel abgerichtet und Hermin erbat an einem morgen vom vater den ausritt und die kunst der geflügelten jäger zu prüfen schon war das rost des königs für die beize gesattelt da sprengte ein boote in den hof und trug nachrichten zu welche dem könig die brauen finster zusammen zogen er ließ sein rost zurück führen und sandte den sohn mit der königin und dem helden Ingo auf der falkner löste dem bussard die haube der junge könig jagte mit dem helden walder und seinen begleitern jauchzend hinter dem vogel dahin gemächlich erfolgt die königin sie tummelte mit geröteten wangen ihr feuriges ross und lachte ihrem begleiter zu der sich über das schöne weib an seiner Seite freute und vorsorglich auf die sprünge ihres rosses achtete als er einmal helfend in die zügel griff fiel die königin an und sprach ich denke des tages wo du einem kinde denselben dienst tatest als wir weit von hier nebeneinander über die bunten blumen dahin ritten damals saß ich ängstlicher aber ich wollte dich nicht merken lassen runder war an jenem Tage das antlitz meiner königlichen base rief ingo lustig und kürzer die locke welche um das haupt flog aber als du mir hier in der halle entgegentratest und den könig so günstig an alte zeiten mahntest da erkannte ich aus der stolzen miene das gesicht des kleinen mädchens und ich merke wohl dass ich dir den dank schuldig werde wenn man in der königsburg mir gnade erweist die königin lachte und trieb ihr sie von neuem an und sprach herzlich danke mir immerhin ingo denn gern höre ich dass ich dir wert bin beide sind wir aus unserer heimat in die fremde gescheucht seit der haß meines geschlechtes uns trennte aber ich vergaß deiner nicht oft habe ich nach dir gefragt wenn ein wanderer aus dem süden in die Burg kam wie ein Bruder im Unglück wurdest du mir und mit stolz vernahm ich daß du dich edel hieltest unter schwerem geschick als du endlich zu mir drangst wurde ich froher als wohl sonst sie sah ihn so freundlich an daß er unter dem Zauber ihres Blickes hingerissen nach ihrer Hand griff sie streckte ihm den weißen Arm entgegen und ritt so das Antlitz ihm zu gekehrt eine Weile neben ihm jagte aufs Neue in wilden Rosssprüngen über das Feld und wandte sich rückwärts ob er ihr nach kam wieder sprach sie lachend ein anderer denkt dich zu halten wie einen Jagdfalken unter der Kappe aber ich meine wohl der Arsch winkt sich einmal frei auf und zieht seine eigenen Pfade im Sonnenlicht denn du Vetter bist nicht geschaffen Diener eines andern zu sein und als die königin vertrauliche rede begonnen hatte gedachte der held ihr etwas aus den waldlauben zu sagen was ihm sonst immer auf der seele lag aber bei den worten und den augen der königin gelang es ihm nicht bis sie selbst mit verändertem tone sprach und doch hing einst der edelfalke mit gebundenen flügeln im hofe des bauern ich preise die torheit des vaters weil sie das nur kühne gewalttat vermag dich heraufzuheben über die häupter der anderen denke daran ingo komm zu meinem sohn mich freut's daß das kind dir vertraut keinen bessern lehrmeister wünschte ich ihm für alles heldenwerk als dich wieder jagte sie vor ihm hin der königsmantel und ihre locken flogen im winde sie warf den kleinen wurschbär den sie in der hand hielt vor sich in die luft und fing ihn im laufe ingo aber blieb hinter ihr zurück bis beide sich dem jagdzug anschlossen und dem kämpfenden bussard zuriefen der mit einem wasserhuhn in den fängen herabsank als der jagdzug in die königsburg zurückkehrte fand er dort ungewöhnliche bewegung reiter kamen und gingen die diener trugen teppiche und polster in das steinerne haus welches für vornehme gäste bestimmt war von der königshalle her tönte geklirr der waffen und huf schlag zahlreicher hosse ingo sprang mit dem jungen königssohn am schlafhaus der vandalen vom pferde und beter eilte ihm entgegen während du draußen den habichten nachschautest stieß ein anderer raubvogel in den königshof der cäsar hat neue botschaft gesandt und wer meinst du kam der franke harietto den sie den hervertilger nennen er der einst den raubenden sachsen in der waldesnacht die köpfe abschnitt und wie kohlhäupter nach der stadt trug schon bevor er kam schritt der könig finster durch die höfe verlegen war seine antwort auf meinen gruß und die königsknaben sahen über die achsel auf uns und mieden unsere gesellschaft eben war ein werde damit du nicht den römern an der bank des königs begegnest ist nicht bei male so sei es im hofe versetzte ingo wir bergen unser antlitz vor dem ungetüm nicht meint seine botschaft mich so ist gut wenn wir sie früh erfahren komm vetter rief er den königs sohn wir sehen zu wie die fremden reiten und der könig die boten der römer begrüßt das kind ging neben ihm über den hof in den großen burg raum vor der königshalle hier standen die fremden vor den rossen während der könig dem gesandten die ansehnlichsten aus seinem gefolge bei namen nannte und dieser von mann zu mann schritt mit kriegerischem grüße hier und da einzelne worte spendend über die hohen knaben des königs ragte der römische franke fast um eines hauptes höhe wie ein riese stand er da gewaltig an schultern und gliedern und die arme bedeckt mit ringen auf dem schuppenpanzer goldene kaiserbilder unter dem helme starrten die buschigen brauen düster war sein blick kaum bemerkbar sein höfliches lächeln als bis sie nur mit seinem gast eine wendung machte trat er plötzlich ingo gegenüber der den könig schweigend grüßte und ihm den knaben zuführte der könig ergriff schnell die hand seines sohnes und zog ihn an sich aber der blick des fremden haftete fest auf ingo und unwillkürlich zuckte die hand nach dem schwert als denke er daran den feind seines herren schnell zu erledigen doch ingo trat grüßend auf ihn zu und begann da wir uns zum letzten mal sahen held harietto war es an einem heißen tag ehrlicher war dein blick während du dein schwert gegen mich schwangst auf blutiger wahlstatt als hier wo der wille eines fremden herren dir die hand vom grüße zurück hält gern würde ich dir sagen held ingo dass ich mich freue dir zu begegnen doch ich stehe hier als bote des großen römers und nicht freundlich ist seine meinung gegen dich ich aber rühme die botschaft nicht antwortete ingo die dem tapferen mann verwehrt dem königs frieden einen kampfgesellen zu begrüßen mit dem er einst ehrliche schläge getauscht hat dich und mich warfen zürnende götter aus der heimat in feindliche schlacht reihen du folgest den feldzeichen der fremden ich dem ruf unserer landgenossen im lager des römers singt der sänger dieselben lieder wie hier im lande entgegnete harietto mich lehren die lieder die ich als knabe hörte die herrschaft der fremden meiden versetzte ingo kommt alle zu des caesar banner dann sind wir die römer alle rufst du harietto die hier stehen nur einen meine ich ladest du nicht und darum zürne nicht wenn ich für unziemlich halte den hals vor dem hochgericht des caesar zu beugen beide neigten stolz das haupt und traten auseinander die königsmannen aber hatten sich dazu gedrängt nach rede und gegenrede murmelten sie beistimmend stärker wenn harietto sprach doch auch ingos worten fehlte der beifall nicht und er sah daß bei seinen letzten worten der könig selbst mit dem kopfe nickte der gesandte schritt mit dem könig in den saal wo seine begleiter die geschenke des caesar aufstellten der könig schaute erfreut auf die goldschalen und becher auf die wundervolle arbeit mit eingesetzten edelsteinen und versicherte den gesandten er sei ein freund des caesar und zu vielem guten dienst erbötig da begehrte harietto geheimes gespräch und als der könig alle hörer weggescheucht hatte forderte der franke die auslieferung ingos bis sie nur erschrak er saß lange überlegend und antwortete endlich die forderung sei allzu hart für ihn und er brauche zeit um eine antwort zu finden der gesandte möge sich unterdessen als gast an seinem hofe gefallen lassen aber harietto drang auf schnelle entscheidung bot höhere geschenke und drohte da empörte sich der stolz des königs und zornig rief er was er freundlichem gesuch verweigere werde er dem drohenden vollends nicht bewilligen so entließ er den fremden und dieser lagerte mit seinem gefolge unter den knaben des königs trank mit ihnen und teilte geschenke aus könig bisino aber blieb verstört zuletzt ging er in sein schatz haus setzte sich auf den schemel besichtigte mit schwerem herzen noch einmal die neuen geschenke und überzählte darauf seine schnüre an denen goldene armringe aufgereiht waren seine großen schüsseln und kannen die goldenen becher und trinkhörner mit mühe hob er eine silberschüssel spiegelte sich darin und sprach kummervoll zu sich selbst grämlich ist das bild das ich sehe der fremde hat mir reiche geschenke gebracht obgleich die größte schale nur vergoldetes silber und keine rühmliche Gabe ungern die anderen Gaben missen von denen er spricht und der römer gibt sie mir nicht wenn ich jene nicht lebendig oder vielleicht auch tot ausliefere aber wenn ich das unrecht auf mein Leben nehme und ihn seinen feinden einhändige so werde ich scheuselig vor allem Volk als ein Mietling der Fremden und weil ich den Gastfreund einem ehrlosen Tod freigebe auch tut mir der Gesell selbst leid denn gutherzig ist er und ehrbar und ein treuer Genosse beim Kruge und auf dem Rosse dagegen wenn ich ihn trotz den Römern bewahren will so droht mir markverzehrende Arbeit der Krieg räumt vielleicht meinen Schatz er mindert die Kraft des Volkes und rüttelt an meinem Königsstuhl sein Blick fiel auf ein Schwert welches über dem glänzenden Metall an der Wand hing dies ist die Königswaffe meines Geschlechts gerühmt im Liede und gefürchtet im Volke manche schwere Tat hat sie ausgeführt ein Gott hat wie die Sage kündet einst den Stahl dazu gehämmert mich wundert daß ich heut die Augen nicht von ihr abwenden kann doch seufzend fuhr er fort ich habe mit ihm getrunken gejagt und an seiner Seite gefochten und ich wünsche ihm daß sein Ende rühmlich sei wie das seiner Väter die es auch eilig hatten die Todeswunde auf der Brust zu erhalten vermag ich ihn nicht zu retten so will ich ihm doch wenigstens Königsehre erweisen der König erhob sich und ergriff die Waffe da fühlte er sich leise am Arme gefasst er fuhr zusammen und zückte das Schwert vor ihm stand Frau Gisela und sah ihn spottend an will der König mit seinem Tafelgerät zur Fede ziehen daß er darüber Herschau hält worin liegt Königsmacht wenn nicht im Schatze fragte der König unwillig zurück wie kann ich der begehrlichen Sinn festhalten und ihren Treueschuh gewinnen wenn ich ihnen nicht von dem Fremden Metall spende in meinem Lande haben es wenige und alle fordern es woher soll ich holen wenn ich es nicht von den Fremden erkaufe der König will den Mann an die Römer verhandeln fragte die Königin und ihre Augen flammten wie Feuer würde ich mich bedenken wenn ich tun wollte murrte der König aber dieser Fremde sitzt wie ein Uhu auf meinen Bäumen alles Geflügel der Luft schießt herab und schreit gegen ihn nicht lange so senden auch die Könige von der Oder und fordern seinen Leib du täuschtest mich nicht brach die Königin in heißem Zorn los sieh zu o König ob du leben kannst nach solchem Schmach ich will es nicht dem meineidigen Mann der um römisches Gold seinen Schwurgenossen verkauft weigere ich die Genossenschaft an Tisch und Lager der König sah mit querem Blick auf sie heftig stürmen deine Gedanken Frau Gisela ich meine sie verfehlen das Ziel wer darf mehr für des Königs Ehre eifern als die Königin antwortete das Weib nach Fassung ringend getraust du dich nicht ihn vor den Römern zu bewahren so entlass ihn von deinem Hofe besser ist es sich schwach zu erweisen als treulos damit er nach der Kränkung lebe als mein Feind sprach der König so binde ihn durch hohen Schwur er ist wie ich meine von denen die ihre gelübde halten will die Königin ihn dazu überreden daß er der Kränkung niemals gedenke fragte der Burgherr lauernd ich will versetzte Frau Gisela tonlos wenn es dem Könige nützt beide standen einander mit finstern Gedanken gegenüber endlich begann der König in der Not dient schnelle Tat versuche dein Heil Gisela sende ihm heute Abend Botschaft daß er in deinen Turm steige zu geheimer Unterredung vielleicht hilfst du ihm dort zu einer guten Ausfahrt die Königin sah vor sich nieder erblichen war ihr Antlitz als sie antwortete ich will ihn zur Ausfahrt mahnen da du es gebietest sie wandte dem König schnell den Rücken er sah ihr finster nach Ende von Teil 14 gelesen von Hokus Pokus Teil 15 von Die Ahnen Band 1 von Gustav Freitag Dies ist eine LibriVox-Aufnahme Alle LibriVox-Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es bei LibriVox.org Kapitel 8 Abschnitt 2 Am Abend harrte die Königin in ihrem Turmgemach, die Nachtvögel saßen auf der Mauer und klagten über das Unheil, welches drinnen einem bereitet werden sollte. In den scharfen Stößen der Luft, die durch das offene Fenster drang, flackerte die Wachsfackel und trieb den Schatten des schönen Weibes an den Wänden hin und her. Frau Gisela stand inmitten des Raumes, im Festgewand, die rote Königsbinde über der Stirn, das bleiche Haupt vorgebeugt, die Hände festgeschlossen wie zu gewaltsamer Tat. »Scheidest du von hier, Ingo, mir ist es Qual ärger als tot, und weilest du hier, dann ist von dreien welche Leben einer zu viel.« Sie fuhr zusammen und horchte wieder, aus der Tiefe erklang Gemurr von Stimmen und leises Waffengeklirr. Da riß sie die Fackel von dem hohen Leuchter und hielt sie zum Fenster hinaus, daß der Rauch und die lodernden Flammen in die Turmzinne wehte und die Eulen erschreckt aufflogen. Aus der Ferne antwortete nach wenigen Augenblicken ein einzelner Jagdruf. Die Königin hob die Leuchte zurück und schob den Teppich vor die Fensteröffnung. Auf der Steintreppe klang ein Männertritt. »Er ist es«, sprach sie leise. Aber als sich die Tür öffnete, fuhr sie zurück, denn König Bisino trat ein. Düster war sein Antlitz, der vierschrötige Leib gedeckt mit einem Panzerhemd. Das Haupt mit dem Stahlhut, am Griff seines Schwertes schimmerte im Licht ein blutroter Stein. »Die Königin ist geschmückt wie zu einem Hochzeitsfest«, sagte er zornig. »Du hast es gewollt. Ich will auch unsichtbar ein Zeuge sein deiner Unterredung mit ihm, und damit du alles sprichst, wie ich geboten, so höre die Warnung. Am Fuße des Turmes harren zwei meiner Knaben mit harten Händen. Steigt er hinab ohne mich, er überschreitet nicht lebend die Schwelle.« »Gut sorgt der König«, antwortete Frau Gisela Stare. Da fiel ihr Blick auf das Schwert des Königs, und sie schrie, »Blutig glänzt der Stein an dem Messer des Königs. Die Todeswaffe deiner Ahnen ist's.« Und ihr Entsetzen mühsam bändigend fuhr sie fort. »Vom Gemach der Königin bleibt sonst das Schwert der Männer ausgeschlossen.« »Warum kränkt der König mein Recht?« »Es ist nur Vorsicht, Gisela«, versetzte der König grimmig. Er schritt nach dem Hintergrund des Zimmers, öffnete eine kleine Seitentür und verschwand dahinter.« Wieder stand die Königin allein, und in wilder Empörung flogen ihre Gedanken. »Gewalttat sind der lauschende König, und ich soll helfen bei nichtswürdiger Tat.« Da klang draußen der Schritt des Andern, und Ingo trat ein, ungerüstet und schwertlos. »Ich danke dir, base Gisela«, begann er herzlich, »daß du mir heut deinen Turm öffnest.« Er sah in den geschmückten Raum auf gestickte Teppiche an der Wand und kostbares Gerät aus fremden Landen. »Seit ich die Mutter floh, habe ich niemals wieder das Prunkgemach einer Königin betreten.« »Was stehst du so feierlich, base?« fuhr er traurig fort. »Verzeih mir, wenn ich mich nicht, wie ich sollte, der Ehre freue, daß du den armen Ingo im Königsschmuck empfängst.« Er ergriff ihre Hand, trotz der Angst flog ein rosiger Schein über ihr bleiches Antlitz, als sie die Hand zurückzog. »Leichter ist der Aufgang zum Gemach der Königin als der Sprung aus der Turmthür«, sprach sie leise. »Ich sah die lauernden Knaben des Königs«, antwortete Ingo, »und mich wundert das nicht, denn ich weiß, Harietto hat den Sinn des Königs, der mir sonst gütig war, gegen mich empört. Darum flehe ich, sorge du, so weit du vermagst, daß mir nicht Schmach widerfahre.« Müde bin ich, Königin meines Erdenloses. »Verleidet bin ich jedem Gastfreund, elend überall, gleich einem tollen Wolf, gehetzt von Hof zu Hof.« »Verächtlich wird mir solches Leben, denn eines besseren Schicksals fühle ich mich wert, und selbst denke ich zu sorgen, daß ich nicht als Lebender durch Römerfesseln gebunden werde.« »Wenn du aber mein Geschick nicht zu wenden vermagst, dann flehe ich, rette meine Blutsgenossen, den irrenden Schwarm vor ruhmlosem Tode.« »Gern werden sie kämpfen, gegen wen es auch sei, aber sie fürchten ein Verderben, das sich ihnen unsichtbar nahen mag, denn fest eingehegt stehen wir zwischen Steinmauern.« Lautlos starrte die Königin nach der verborgenen Tür. Plötzlich stieß sie einen heiseren Schrei aus, denn der König trat hervor und rief, »Eingehegt bist du jetzt zur letzten Wunde.« Mit gehobenem Schwert fuhr der König gegen Ingo, aber wie eine Löwin sprang Frau Gisela dem Herrn entgegen und wandte ihm den Arm, daß das Schwert klirrend zu Boden fiel. Ingo ergriff die Waffe vom Boden und rief, sie schwingend, »Ich halte deinen Tod in der Hand, König Biseno. Wenig wird dir deine Rüstung frommen, wenn ich die Tat üben wollte, die du mir zugedacht. Danke dem Gotte, dem du vertraust, daß der Gastschwur mir heiliger ist als dir.« Und er warf die Waffe dem König vor die Füße. Ein leiser Ton wie das Stöhnen eines Weibes zitterte durch den Raum. Der König sah wild um sich. »Du sprichst wie ein Mann. Wohl an, hebe dein Schwert von der Treppe. Wir fechten.« »Ich habe dir Frieden geschworen,« antwortete Ingo unbeweglich. »Und ich dir,« versetzte der König. »Gebrochen ist der Eid. Du bist frei. Hebe die Waffe.« »Gegen dich kämpfe ich nicht um mein Leben,« versetzte Ingo. »Ehrwürdig ist mir dein Königshaupt, wenn du mir auch zuweilen übel gedacht hast. Und nimmer will ich helfen, daß der Ruf deines Gemahls entehrt werde durch dein oder mein Blut, das vor ihrem Lager vergossen wird.« »Muss ich vertilgt werden, dann klage ich nicht, wenn du selbst es tust. Dann stoß zu, König, und sei bedankt für das Gastgeschenk.« Der König beugte sich, um das Schwert zu erheben. Da klang von unten Geschrei und Kriegsruf. Ingo schnellte empor. »Fluch dir! Vergessen habe ich in der eigenen Not die Not genossen. Den Sang meiner Schwäne höre ich. Ich komme.« »Du wahre dich, König. Ich finde, was dich zwingt.« Mit Sturmeseile brach er aus der Tür. Der König raunte heiser. »Erbarmen kennen die nicht, die unten seiner Harren.« Und er eilte ihm mit geschwungenem Schwerte nach. Aber Ingo sprang nur wenige Stufen hinab, wo sein Schwert lehnte und unter dem Gemach der Königin der junge Sohn neben dem Helden Walder schlief. Er raffte den Knaben vom Lager, drückte ihn an sich und flüsterte ihm zu, »Hilf mir, Hermin! Mir droht das Verderben. Ich tue dir kein Leid, wenn nicht von dem König meinen Genossen ein Übels geschieht.« Der Knabe hing schlaftrunken in seinem Arm und faßte ihn um den Hals. »Gern helfe ich dir, Vetter«, sagte er ahnungslos. Bevor der alte Krieger sich vom Lager erhob, trug Ingo den Knaben hinauf an die Tür der Königin, wo der König mit dem Schwerte ihm entgegensprang. Aber Bisino fuhr entsetzt zurück, als er sein Kind unter dem Messer Ingos erblickte. »Geh voran, König Bisino«, rief Ingo befehlend. Bereite mir den Weg, ich halte, was dich zwingt. Das Leben deines Knaben sei Bürge für die Häupter der Meinen. Liebe wohl, Frau Gisela, flehe zu den Göttern, dass das Haus des Königs nicht zerbreche an dieser Nacht. Die Männer eilten die Steintreppe hinab, Frau Gisela lauschte starr nach dem Getöse und Fall am Fuß der Treppe. Ob sie wünschen sollte, dass er entrann, der den Sohn ihr gepfändet, ob er selbst zurückkehren würde in ihr Turmgemach, oder der König, oder keiner von beiden, das stürmte ihr durch die Seele. Sie fühlte Hass gegen ihn, der ihre Hilfe sich nicht begehrt, und doch auch heiße Angst um sein Leben und Angst vor der Wiederkehr des Königs. Sie sprang in das Fenster und sah hinaus in die Nacht. Sie hörte fernes Gemurr und helles Geschrei. Dann wurde es still. Sie sah einen Feuerschein blinken, aber auch er verlosch. Die Nacht blieb schwarz und unsicher, wie ihr eigenes Schicksal. Auf den letzten Stufen vor der Turmtür hielt Ingo an. »Verjage die Hunde, König, dass ihr bis nicht deinen Sohn treffe.« Der König trat ungern vor, aber er verscheuchte seine Wächter. Ingo sprang an ihm vorüber wie ein flüchtiger Hirsch zu der Herberge seiner Mannen. Nicht vermochte der König ihm zu folgen, so sehr er sich eilte. Um die Herberge standen die Haufen der Königsknaben, gerüstet mit Schild und Speer, mancher auch mit Fackeln in der Hand. Auf dem Erdboden vor den Stufen loderte eine rote Flamme und warf ein unsicheres Licht in den dunklen Saal und auf die wilden Gesichter der Vandalen. »Was blinzend die Kreuze beim Lichtschein und Wänden abwärts die Blicke«, rief Bertha von der Treppe. »Mich wundert's, dass die Knaben des Königs vor niederträchtigem Werke sich schreuen. Sie sind ja, wie ich höre, gewöhnt bei Nacht zu töten. Für ganz schamlos gelten sie im Volke. Hat sie erschreckt, dass mein Schwert ihrem Fackelträger den Pranz zerschlug? Tretet näher, ihr bösen Verzagten, damit ihr vor allem Volke verflucht werdet als Friedensbrecher. Heran, auf das meine Knaben euch die letzte Fahrt rüsten!« »Grobe Worte sind die Münze des heimatlosen Bettlers«, rief Hadubald entgegen. »Gut verstehst du sie zu zahlen, wenn du an fremden Bänken lungernd durch die Welt fährst. Ganz unnütz seid ihr auf der Männererde, und schwerlich beschwert ihr fortan noch fremde Höfe durch euer Geschrei.« So bereiteten sich die Helden durch heftige Rede zum Kampf. Da sprang durch den lärmenden Haufen Ingo, den Königssohn, im Arm. Er fuhr auf die Stufen und stand unter seinen Getreuen. Ein lauter Heilruf der Vandalen tönte um die Halle. Ingo aber rief befehlend gegen die Knaben des Königs. »Weicht zurück, tapfere Helden der Thüringe! Der junge König, den ich halte, gebietet euch Frieden! Wollt ihr, dass sein Haupt unversehrt bleibt, so vermeidet meine Mannen zu kränken. »Heil sei dem König in der Herberge«, setzte er hinzu, da Bisino herankam, »und Frieden bedeute sein Nahen. Betritt, o König, huldvoll das Schlafgemach deiner Gäste, denn nicht durch Waffen, meine ich, enden wir heute die Verstörung.« »Hilf mir, den König geleiten, Wärmin, mein Vetter!« Er ließ den Knaben zur Erde und trat, das Messer über ihn haltend, dem König entgegen. Das Kind ergriff die Hand des Vaters und stand zwischen beiden Helden. »Entzünde die Fackeln an der Flamme«, rief Ingo den Seinen zu. »Jeder Mann weiche aus dem Raume. Ihr Vandalenhelden bewacht auf den Stufen die Beratung der Könige.« Mürrisch winkte Bisino seinem Gesinde, den Zugang zu räumen. Dann gebot er Hadou bald, mit einer gleichen Zahl von Königsmannen die Stufen zu besetzen. Auf die erhöhte Bühne der Halle, wo Ingos Lager stand, geleitete dieser den Herrn. Er selbst saß ihm gegenüber und schlang seinen Arm um den jungen König. Bisino setzte sich zögernd und sah finster vor sich hin. »Du meinst, mich durch das Haupt meines Sohnes zu zwingen, daß ich dich und deine Landstreicher verschone. Aber wild hat der Zorn sich erhoben zwischen dir und mir und dauerlos wäre, so fürchte ich die Versöhnung. »Entziehst du dich heute meinem Zorn, so trifft er dich doch morgen oder zu anderer Zeit. Denn selbst wenn die Bitte dieses Knaben dir meinen Zwinger öffnet, so weißt du doch, daß meine Macht weit reicht und daß des Königs Wille dich umstellt wie ein gehetztes Wild.« »Wohl ehre ich deine Macht, König«, versetzte Ingo, »und ich weiß, daß es mir mühselig wäre, über die Brücke zu reiten und über die Heide zu traben, wenn dein Zorn feindlich hinter mir fährt. Dennoch meine ich, daß der König edel handelt, wenn er mir die Treue hält, so weit die Eider reichen. Den Zweikampf hat mir der König angetragen. Ruhmvoll war das Erbieten und eines Helden würdig, und vermag er mich nicht zu dulden auf der Männererde, so weiß ich wohl, daß es für mich keine bessere Ehre gibt im Gedächtnis der Menschen, als durch die Waffen des Königs zu fallen, oder, wenn ich ihn selbst voraussenden sollte, in die Todeshalle, mit meinen Gefährten vertilgt zu werden durch den Grimm der Thüringer. »Dennoch ist es mir unleidlich, gegen dich zu kämpfen, mein Herr und Wirt, denn freundlich warst du gegen mich. Gut Tat genoss ich an deinem Hofe. Ehrenwert ist mir auch dein Gemahl, und hier der Knabe, den ich im Arm halte, und frohes habe ich von deiner Huld für mein Leben gehofft. So kränkt mich's, obgleich ich den Schwertgrimm für rühmlich halte, daß ich um meinen Leib feindlich gegen dich ringen soll.« »Verständig sind deine Worte«, versetzte der König, »auch dein Sinn ist redlich, wie ich vermute, und ungern sinne ich auf dein Verderben. Aber mich zwingt die Königsnot, die keiner versteht, außer wer als Wirt über seinem Volke waltet.« »So wisse denn, friedloser Mann, der Cäsar fordert, daß ich dich ausliefere an seine Boten.« Will der große Volkskönig dem Befehl eines neidvollen Römers gehorchen wie ein Besiegter? »Die Katten hat er aufgehetzt. Sie sind eilig, sich Sklaven und Herden zu holen aus meinem Volke. Um deinetwillen sollen die Thüringe den Schlachtgesang singen.« »Stelle mich in dein Heer, o König«, unterbrach ihn Ingo, »nimmer kehre ich zurück, wenn nicht als Sieger.« »Meinst du, daß du mir als Sieger willkommener wärst als jetzt, du mit der Erbtochter?« fragte der König finster. »Über die Schlachten der Thüringe waltet der König allein.« Da legte Ingo die Hände auf das Haupt des Knaben und sprach traurig. »Gleich diesem Kinde wuchs ich fröhlich auf unter der Königskrone. Schuldlos wie dein Sohn war ich, da ich aus der Heimat gescheucht wurde. Denke daran, König, daß sich schnell die Geschicke der Männer wandeln. Auch du weißt nicht, welches Schicksal deinem Knaben einst bereitet ist. Wie auch die Götter uns die Lose werfen. Von uns fordern sie, daß wir treu sind unserem Wort. Sorge auch du, o Herr, damit sie nicht den Eid, den du dem armen Ingo geschworen, einst an dem Haupte deines Sohnes rächen. »An den Sohn denke ich, daß ich ihm die Herrschaft sichere, wenn ich mich des Eides gegen dich entledige,« versetzte der König. »So löse den gastlichen Eid, ohne daß die Götter dir zürnen,« fuhr Ingo flehend fort. »Entlass mich mit meinem Gesinde ungekränkt aus deiner Burg und aus deinem Lande. Mir fordert dein Volk nicht und begehrt der Römer Ärgeres von dir, so kränkt er deine Ehre. »Hilf mir, Knabe, und bitte bei deinem Vater für mich.« Hermin kniete nieder und umschlang das Knie des Königs. »Tu dem Vetter kein Leid, mein Vater.« Der König sah lange auf den Knaben, über welchen Ingo die bewährte Hand hielt. »Du weißt nicht, was du bittest, Kind,« sagte er endlich. Und mitleidiger zu Ingo aufsehen, fuhr er fort, »Willst du, Ingo, mir mit hohem Eide geloben, niemals diese Nacht zu rächen, niemals schädlich zu sein mir und meinem Sohne und niemals Freundschaft zu suchen im Herrensitz am Walde, so will ich dich entlassen aus meiner Burg, aus meinem Land.« »Den Eid nehme ich auf mein Leben,« sprach Ingo leise, »wenn auch der König mir geloben will, bei dem Haupt dieses Knaben der Worte zu gedenken, die er vor kurzem zu mir sprach, und das Königsauge zu schließen gegen mein Tun, wenn nicht das Volksgeschrei übermächtig zwingt.« Der König lächelte finster. »Ich will, wenn du mir etwas von deinen Gedanken vertraust.« Ingo neigte beistimmend das Haupt. »Wohl an, denn, setz dich zu mir wie einst und künde leise dein Geheimnis.« Die Könige sprachen heimlich, und der Knabe saß zwischen ihnen und umfaßte mit den Händen beider Knie. Auf den Stufen lagen getrennt die Vandalen und die Königsknaben hinter ihren Schilden. Über ihnen saßen auf den Schemeln die beiden Schwerthalter Bertha und Hadubald gegeneinander. Da begann Hadubald, »Frieden bereitet, wie ich denke, das Gespräch im Saale unseren Schwurherren. Gefällt's dir, Held, so tilgen wir den Kroll durch einen Trunk, den einer meiner Genossen schnell zu schaffen weiß. Denn kühl weht die Nachtluft.« »Mordbrenner«, versetzte Bertha grimmig, »töricht handelst du, den Diener zu schelten, der getan hat, was seinem Herrn nützt.« »Nachtschecher«, brummte Bertha wieder, »deine Treue brachst du für des Königs Bier, seitdem ist der Trunk verdorben, den du bietest.« »Wer hochmütig verschmäht, beim Zapfen Bescheid zu tun, der wahre sich, dass nicht sein Blut gezapft wird auf grüner Heide.« »Auf grüner Heide und dem finsteren Wald, wie hier in der Herberge bist du blutiger Schläge sicher, sobald dich nicht der Königsfrieden beschützt, damit begnüge dich, Held.« Lange wehrte die Zwiesprache der Herren. Endlich rief der König, »bringe den Becher, Schenk, Minne zu trinken, bevor Held Ingo scheidet.« Willig regten sich die Mannen auf den Stufen, der Schenk lief und trug einen großen Becher Meth herzu. Die Könige taten über dem Becher und auf dem Haupte des Knaben einander das Gelöbnis. »Und jetzt scheiden wir, Ingo«, sagte der König. »Leid tut mir's, dass du ein fahrender Held und nicht von meinem Geschlecht bist. Und doch, wärst du von meinem Stamme, so wäre mir vielleicht weniger vertraulich.« »Denke mein im Guten, o Herr«, dankte Ingo, und fröhlich rief er dem Alten zu, »rüste den Aufbruch wie Reiten.« »Beim Sonnenlicht kamen wir«, versetzte Bertha. »Mein Herr und seine Helden entweichen nicht wie Nachtdiebe.« »Will der Häuptling, daß wir aufbrechen, bevor der Hahn sinkt, so flehe ich, König Biseno, daß deine Knaben uns mit den Fackeln leuchten, die sie am Abend sorglich um dieses Haus getragen haben, damit wir bei unserer Abfahrt den hellen Schein nicht missen.« Der König sah zuerst zornig auf den Kühnen, aber er sprach, »Ich lobe dich, du verstehst für deinen Herrn mit Schlägen und mit Worten zu streiten. Besteigt die Rosse, ihr stolzen Gäste, ihr Mannen aber entzündet die Brände, denn der König selbst gibt das Geleit zum Tor.« Auf der Brücke schied Ingo von dem König und seinem Sohn, und alle erstaunten, als der König nach dem Abschied noch einmal über die Bretter zu Ingo eilte, ihn mit den Armen umfing und küßte. Lachend sah Bertha auf die finsteren Mienen der leuchtenden Königsknaben. »Reitet im Schritt«, gebot er vor dem Tor den Vandalen, »damit sie nicht wähnen, daß wir ihren Gruß im Rücken fürchten.« Und nach einer Weile rief er, »Nimm die Spitze, Wolf, und lasse die Rosse springen, frisch bläst die Nachtluft, und wohl gelang uns die Reise nach der Königsburg.« Als sich das Tor hinter den Gästen geschlossen hatte, befahl der König seinen Knaben, »Wer etwa morgen oder später von dieser Nacht schwatzt, oder wer noch mit dem Römer beim Trunke raunt, wie heut mancher getan, dem zerschellt die Axt des Königs das Tor seiner Worte.« Darauf nahm er das schlafende Kind in die Arme und trug es zu seiner eigenen Kammer. Als er beim Turme vorüberkam, blickte er finster nach dem Gemach der Königin. Dort drinnen lag ein trostloses Weib mit dem Haupt an der Fenstermauer und hörte auf den Schall der Stimmen und auf den Hufschlag, welcher in der Ferne verklang. Der König aber dachte, »Wenn sie nicht so erlaucht wäre von Geschlecht, wäre es besser für mich und sie. Denn gern möchte ich ihr Schläge geben und sie dann wieder lieb haben. Sie aber wollte das Tuch zerschneiden zwischen sich und mir, und sie hat gerungen gegen mein Schwert. Ob sie meint, dass ich ihr das vergesse?« »Was aber den Römer betrifft, so ist mir's im Herzen lieb, dass ihm nicht sein Wille geschieht. Denn nichtswürdig war die Forderung und herrisch war der Bote. Jetzt will auch ich ihm Silber statt dem Golde bieten, dass er sich begehrt.« Und am anderen Morgen lud der König den erstaunten Harietto und sprach, »Um des großen Cäsars Willen habe ich alles getan und ausgeführt, was die Königsehre mir gestattet, und nicht mehr. Dem Gebannten habe ich das Gastrecht aufgekündigt und ihn ohne Geleit entlassen, damit er aus meinem Lande weiche. Und er trab jetzt wohl schon weit von hier über die Heide.« Als der König wieder in sein Schatzhaus ging und sein Angesicht in der Schüssel betrachtete, da sprach er seufzend zu sich selbst, »Eine Sorge wich, aber eine größere kam. Nur eins ist mir lieb, es ist ein ehrliches Gesicht, dass ich schaue.« Ende von Teil 15 Teil 16 von »Die Ahnen«, Band 1 von Gustav Freitag Dies ist eine LibriVox-Aufnahme. Alle LibriVox-Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es bei LibriVox.org Kapitel 9 Zur Idisburg Auch in den jungen Männern der Walddörfer regte sich die Reiselust, als die Reise der Bäume vom Safteschwollen und das junge Laub aus den Knospen brach. Es war ein heimliches Summen in den Höfen und frische Gesellen hielten im Waldversteck stillen Rat. Denn nicht die Alten und Weisen des Gaues hatten den Auszug geboten und nicht die heiligen Opfer des Gaues sollten ihn weihen. Nur Unzufriedene lösten sich von der lieben Heimat, willkürlich und auf eigene Gefahr, weil ihnen der Sinn nach besseren Landlosen stand. Anfangs waren nur wenige entschlossen, ihr Glück in der Fremde zu suchen, vor ihnen Baldhard und Bruno, Söhne des Bärow. Bald aber ergriff die Sehnsucht auch andere, jüngere Söhne, ehrbarer Wirte, neben ihnen wilde Gesellen und Waldläufer, die sich lieber rauften als bauten, auch manchen Hausvater, dem seine Nachbarn gehässig waren. Manchen hatte auch ein Mädchen, welches ihm lieb war, heimlich gemahnt. Vor der Reise warb er um sie, und wo der Töchter mehrere im Hause waren, wagte der Vater sein Kind an die ferne Hoffnung. Diesmal war es kein Zug in unbekannte Ferne, auf dem der Mond und die Sterne führen, der wehende Wind oder der fliegende Rabe. Denn die neuen Siedelstätten lagen nur wenige Tagesreisen von der Gaugrenze, und die Reise ging durch Wälder und Marken von Landgenossen, die in früheren Geschlechtern denselben Weg gezogen waren. Deshalb sorgten die Fahrenden wenig um Waffengefahr auf dem Wege und nicht sehr um Nahrung und Viehfutter. Auch da, wo sie bauen wollten, durften sie freundlichen Gruß hoffen, denn ein kluger Wirt hatte im Voraus sorglich um ihre Reise gehandelt und mit dem Volke, dem sie zuzogen, Vertrag geschlossen. Und doch rüsteten die Wanderlustigen ihre Abfahrt noch heimlicher, als sonst brauchbar. Denn nicht alle Häupter des Gaues freuten sich der Reise, durch welche die Zahl ihrer jungen Krieger gemindert wurde, nicht Fürst Answald und nicht das Geschlecht des Sintra, und diese suchten dem Drange zu wehren, soweit ihre Macht reichte. Auch den Eifer des Königs hatten die Fahrenden zu fürchten, denn er mochte ihnen die Besiedelung stören, bevor sie auf dem neuen Grunde festgewurzelt waren. Darum hatten sich die Wanderlustigen in nächtlichem Rate zusammengeschworen und die Söhne des Beru zu Führern gewählt. In den letzten Monaten hatten sie für die Fahrt gerüstet, Beisteuer in ihrer Freundschaft erbeten, Wagen und Ackergerät gezimmert und um Vieh gehandelt, soweit sie vermochten. Und sie wollten einzeln und mit wenig Geräusche aufbrechen, um sich jenseits der Gaugrenze zu geordnetem Zuge zu sammeln. Im ersten Morgenlicht standen die Wagen mit Saatkorn und Hausrat bepackt. Über dem festen Bohlengefüge spannten sich die Decke von Leder, die gejochten Rinder brüllten, Frauen und Kinder trieben das Herdenvieh hinter dem Wagen zusammen, und große Hunde, die treuen Begleiter der Fahrt, umbellten das Fuhrwerk. Die Geschlechtsgenossen und Nachbarn trugen zum Abschied herzu, was als Reisekost diente oder ein Andenken an die Heimat sein konnte. Durchaus nicht fröhlich war der Abschied, auch die mutigen Mannen bankte heimlich vor der Zukunft. War das neue Land auch nicht endlos weit, fast allen war es unbekannt, und unsicher war, ob die Götter der Heimat auch dort Schutz gewährten, und ob nicht schädliche Würmer und Elbe, Vieh und Saat zerstören wollten, oder feindliche Männer die Höfe abbrennen. Auch die Kinder fühlten das Grauen, sie saßen still auf den Säcken, und die Kleinen weinten, obgleich die Eltern ihren Haupt und Hals mit heilkräftigem Graut umgrenzt hatten, das den Göttern lieb ist. Mit der aufgehenden Sonne erhoben sich die Fahrenden, die Älteste ihres Geschlechts oder eine weise Mutter sprach ihnen den Reisesägen, und alle flehten murmelnd um gutes Glück und banden durch Zauberspruch die schädlichen Waldtiere und schweifenden Räuber. Die anderen Dorfleute aber, welche daheim blieben, blickten scheu auf die Wanderer wie auf verlorene Menschen, unheimlich dünkten ihnen die Frevler, welche sich von dem Segen der Heimat lösten. Denn immer zog es die Landgenossen mächtig nach der Ferne, und doch graute ihnen immer vor einem Leben, fern von den Heiligtümern, von Sitte und Recht der Heimat. Die Wagen bewegten sich knarrend zu den Bergen, von der Höhe sahen die Wanderer noch einmal nach dem Dorf ihrer Väter zurück und neigten sich grüßend gegen die unsichtbaren Gewalten der Flur. Mancher unzufriedene Gesell warf auch einen Fluch zurück, wieder seine Feinde, die ihm die Heimaterde verleidet hatten. Dann nahm alle der Bergwald auf. Mühsam war die Fahrt auf steinigen Wegen, in welche das Schneewasser tiefe Furchen gerissen hatte. Oft mussten die Männer von den Rossen steigen und mit Haue und Spaten die Bahn fahrbar machen. Wild erscholl Ruf und Peitschenschlag der Treiber, die Knaben sprangen hinter den Wagen und hemmten den Rücklauf durch Steine. Und doch zerrten die Zugtiere machtlos, bis ein Gespann dem anderen half, oder Männer und Frauen die starken Schultern an die Räder stemmten. War die Reise wegsamer, dann umritten die Männer spähend den Zug mit gehobener Waffe, bereit zum Kampfe gegen Raubtiere oder rechtlose Waldläufer. Als die Wanderer aber nach der ersten Tagfahrt das einsame Waldtal erreichten, welches zur Versammlung bestimmt war, da wurde die Mühe des Tages über der Freude vergessen, Landsleute in der Wildnis vor sich zu sehen. Hell jauchzten die Kommenden von der Höhe und die Lagernden antworteten mit gleichem Ruf. Auch solche, die sich sonst wenige kannt, begrüßte einander wie Brüder. Die Männer traten zu Hauf und bald hart ein messkundiger Mann bezeichnete den Lagerraum mit Stäben. Dort wurden die Zugtiere abgeschirrt, die Wagen zu einer Burg zusammengestoßen und im Ringe herum die Nachtfeuer auf zusammengetragenen Steinen entzündet. Während die Haustiere weideten, von bewaffneten Jünglingen und von den Hunden gehütet, bereiteten die Frauen die Abendkost. Die Männer aber schlugen aus Stangenholz den nächtlichen Pferch für die Herde, verteilten die Wachen und holten aus den Wagen, was sie von kräftigem Trunk mitgebracht hatten. Dann lagerten sie und sprachen bedächtig von dem guten Weideland, das sie am Idisbach hofften und von dem endlosen Wald im Süden der Berge, wie steinig der Baugrund, wie steil die Gelände und wie darum dies Bergland spärlich bewohnt sei. Als das Mahl beendet war, wurden die wertvollsten Rosse und Rinder im Wagenringe gesammelt und die schlaftrunkenen Kinder unter dem Lederdach geborgen. Nach ihnen stiegen die Frauen in das enge Gemach. Nur die Männer saßen noch eine Weile beim Trinkhorn gesellt, bis auch ihnen die Augen schwer wurden und die kalte Nachtluft ihre Fröhlichkeit hemmte. Da hüllten sie sich in Pelze und Stecken und legten sich an die Feuer oder unter die Wagen. Es wurde stiller. Nur der Wind blies von den Bergen. Die Wächter umschritten den Wagenring und den Pferch und warfen zuweilen Holzscheiter in die lodernden Feuer. Aber unablässig bellten die Hunde, denn aus der Ferne klang heiseres Geheul und um den Flammenring trabten gleich Schatten im aufsteigenden Nebel die begehrlichen Raubtiere. In solcher Weise zogen die Wanderer drei Tage langsam durch den Bergwald, der Regen rann auf sie nieder und der Wind trocknete ihnen die durchnäßten Kleider. Zuweilen hielten sie in den Tädern und Höfen ihrer Landsleute, dort trafen sie entweder wilde Gesellen, die durch den Kampf mit dem Walde gehärtet waren, oder ärmliche Siedler, welche über den rauen Ackerboden klagten und auch den Reisenden das Herz schwer machten. Am vierten Morgen zogen sie bei dem hölzernen Turmgerüst vorüber, welches an der Landesmark der Thüringe gezimmert war. Erstaunt sah der Wächter, der im Hofe daneben wohnte und sonst wenig um Reisende Haufen zu sorgen hatte, auf die Fahrenden. Diese aber riefen ihm laute Grüße zu, denn er war, obgleich nur ein einsamer Waldmann, der letzte ihres Volkes. Von da durchfuhren sie eine Stunde die Grenzwildnis, unfruchtbare Kieshöhen mit knorrigen Kiefern, wo niemals ein Siedler einen Hof gebaut hatte und selten der Schlag einer Axt erklungen war. Denn unheimlich lag der Strich und schädliche Geister fuhren, wie man sagte, die Grenze entlang, weil sie ausgeschlossen waren von dem Boden, den gute Volksgötter für die sesshaften Männer behüteten. Aber jenseits des Kieferwaldes sahen die Siedler von der Höhe freudig in ein weites Tal, das mit ansehnlichen Hügeln und dichtem Laubwald eingefasst war. Dort zog sich im gewundenen Lauf der Idisbach durch die Wiesen und am Fuß der Anhöhen lagen Höfe und geteiltes Ackerland. Lustig schien die Sonne über das helle Grün und das sprossende Laub. Die Rosse schnoben, als sie die frische Talluft witteten und die Rinder brüllten der Weide entgegen. Die Wanderer aber hoben die Arme flehend zu der Göttin auf, welche über dem Tal waltete und die Leben der Männer wohl zu behüten vermochte, wenn sie ihr lieb wurden. Ein reisiger Mann sprengte den Wanderern entgegen und wirbelte schon von Weitem grüßend seinen Speer in der Luft. Ihm jauchzten die Ansiedler zu, da sie ihren Landgenossen Wolf erkannten. Auch die Frauen drängten sich an sein Ross und die Kinder streckten die kleinen Hände aus den Wagen. Heil sei euch, liebe Landsleute, rief Wolf. Vollbracht ist die Fahrt. Lagert an den Höfen, denn auf jenem Hügel harren die Weisen des Gauers am Opferstein, den Bund festzumachen, damit ihr rechtlich werdet im Volke und eure Landlose gewinnet. Da rührten sich alle mit neuem Eifer und zogen auf trockenem Rasenweg zu Thale. Und bald hart begann vertraulich zu Wolf, der neben ihm ritt. Von der Königsburg der Thüringer fuhrt ihr bei Nacht und Nebel an unserem Hofe vorüber, wie unmenschliche Gestalten der Finsternis. Damals war kaum Zeit, dir die Hand zu drücken und die Tage unserer Reise zu bereden. Seitdem haben wir nichts von euch gehört und gesehen. Ich hatte große Sorge um euer Geschick und musste doch vor den anderen meinen Zweifel verbergen. Wolf lachte. Die Vandalen verstehen die Kunst, sich unsichtbar zu machen. Und ich meine, vor allen anderen stammt Bertha, der Held, von dem Geschlecht der Waldelbe, denn er tummelt sich unter dem wilden Fahnenkraut so heimisch wie wir im Dorfe, auch wenn er als ein Fremder durchreitet. Sogar ihre Rosse legen sich im Waldversteck nieder wie lauernde Hündlein. Wir sind ganz ungesehen über die Grenze gestoben und in dies Land gedrungen. Hier fanden wir guten Empfang, dein Vater hat vorsorglich alles bereitet. Mein Herr Ingo waltet jetzt hier als Häuptling und die Bauern der Marwinge werden, wie ich merke, seiner Froh. Die Leute hier aber wirst du als altväterisch und ehrbar erkennen. Sie trinken ihr Bier noch aus dicken Näpfen von Eichenholz, welche wahrhaftig schwer zu heben sind. Doch der Trank ist trümlich. Wir aber haben seither wenig Muße gehabt. Ein Teil von uns schanzt mit Hammer und Axt auf den Bergen und andere sind dem Herrn nach Süden über den Main gefolgt, zu den Burgunden. Heute kommt ihr zu guter Stunde, denn der Häuptling, dem ihr euch geloben wollt, ist gerade jetzt zurückgekehrt. Ingo erwartet euch beim Volksopfer. Siehst du den Helden Bertar, versetzte Baldhardt, so gib ihm dies von Frieda, meiner Schwester. Sie befahlen mir es ernstlich, es sei für ihn im Herrenhofe gewunden. Und er legte einen Knäuel in die Hand des Anderen. Von der Lagerstadt schritten die Thüringer einen Berge zu, der sein rundes Haupt über die anderen Höhne hob. Vor dem letzten Anstieg hielt Ingo mit seinem Gefolge zu Ross. Die Vandalen sprangen ab, als die Siedler nahten, und rief wie einen frohen Gruß zu. Auch die Thüringer wurden mutig, da sie den Helden vor sich sahen, dem sie einst in ihrer Heimat Gastrecht gegeben hatten, und der ihnen jetzt ein guter Führer in der Gefahr und ein gerechter Richter sein konnte. Ingo führte die Scharen in den Berg hinauf zum Opferstein, wo die Männer des Tales dicht gedrängt standen, vor ihnen Marwalk, der Kreis, ihr Opfermann. In drei Haufen sonderten sich die Opfer am Stein, dreimal drei Stiere wurden den guten Göttern an den Stein geführt, drei für jedes Volk. Über den Opferkessel banden sich die Männer zu einem Bunde und gelobten den Helden Ingo als Häuptling zu ehren. Darauf wurde im Baumschatten das Opfermahl gerüstet und allen erschien als ein gutes Angebinde, als der Häuptling sich erhob und seinem Volk verkündete, dass der alte Streit um die Landesmark mit den Burgunden verglichen sei. Von dem Opfermahl ritt Ingo mit Berthartal ab, einer anderen Höhe zu, auf welcher die Vandalen ihr Heimwesen schanzten. Auf dem Wege sprach er fröhlich, so haben wir uns mit zwei Königen vertragen und mögen hier wohl gedeihen, wenn die Götte uns gnädig bleiben. Deinem Kriegszug mit dem Burgunden danke ich, dass es mir bei König Gundoma gelang. Er krollt jetzt dem Übermut der Römer und wird, wie ich hoffe, in der nächsten Zeit Frieden halten. Unterdessen waren wir uns hier fest zwischen den Steinen, Lachte Bertha und nach wenig Jahren soll es auch einem großen Volkskönig schwer werden, uns die neuen Sitze zu brechen. Sieh dort, mein König, die Städte deines eigenen Hofes. Ende von Teil 16 Gelesen von Julia Niedermeier Teil 17 von Die Ahnen Band 1 von Gustav Freitag Dies ist eine LibriVox-Aufnahme. Alle LibriVox-Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es bei LibriVox.org Kapitel 9 Abschnitt 2 Von einer waldbewachsenen Bergleite ragte ein steiler Felsenhügel wie eine Bergnase über das Tal des Idisbaches, von der Höhe dahinter durch eine Einbuchtung geschieden. Der Berg hob sich stolz aus dem grünen Tal, auf seinem Gipfel trug er alte Eichbäume als den einzigen Laubschmuck. Denn an den Seiten des Berges waren die Stämme gefällt und über der halben Höhe mit Felsgestein und Erde zu dichtem Verhau geschichtet, davor ein Graben gezogen, der so weit von dem Gipfel entfernt war, dass keine Wurfwaffe zur Höhe hinaufreichte. Klug hatte der Alte die Rinnensale des Wassers und kleine Schluchten benutzt, um gesicherte Wege von dem Gipfel zum Ringwald zu führen, damit am Tage des Kampfes die belagerten auf- und abeilen konnten, ohne dass der Feind aus der Tiefe sie traf. Den verschanzten Abhang aber hatte er so geböscht, dass von dem beherrschenden Gipfel Steine und Wurfspeere freie Bahn niederwärts fanden. Da, wo der Burghügel sich an die Bergleite schloss, war der Graben tiefer, der Wall höher. Auf dieser Seite sprang ein starker Quell unter einem Felshaupt hervor, innerhalb des äußeren Walls, nicht sehr weit vom Gipfel des Berges. Dort hatten die zimmernden Männer den Baumschatten bewahrt, damit der Zugang zum Quell schattig und sicher sei. Aber auch der Gipfel des Hügels war geebnet und längst seinem Rande ein zweiter Wall aus Steinen und Stammholz geschichtet. Er umschloss die Eichen und einen Raum, der groß genug war, um in der Not Herdenvieh, Weiber und Kinder der Siedler einzufassen. Da, wo der steile Reitweg vom Tale durch den Ringwald zur Burg führte, sperrte ein Tor und ein Holzturm für den Wächter den Zugang. Auf der höchsten Stelle des Gipfels inmitten zwischen den Bäumen zimmerten die Mannen Ingos aus großen Balken die Halle des Königs. Daneben bezeichneten Stäbe im Boden die Stellen, wo die Wohnung der Mannen, der Stall für Rosse und Rinder und die Vorratsräume erbaut werden sollten. Damit aber dem König in der Bauzeit das Gemach nicht fehle, war ihm in dem Wipfel der höchsten Eiche ein Baumhaus errichtet. Zwischen die starken Äste hatten die Knaben waagrechte Balken gefügt, darüber Dielen genagelt, die inneren Eichen Zweige abgehauen oder nach außen gezogen, den freien Raum im Laube mit Bohlen so umschlagen, dass zwei Stockwerke übereinander im Wipfel entstanden. Am Stamm lief die schmale Treppe hinauf, jedes der beiden Gemächer war nach unten durch eine Falltür geschlossen. Freudig sah Ingo auf die getane Arbeit, noch freudiger führte ihn der alte Werkmeister von Stelle zu Stelle. Vogelfrei kamen wir in dies Land, sprach er lachend, unter den Vögeln soll mein König hausen, bis Herzitz und Halle bereit sind. Und sie, dort unten am Bach der Schicksals Frau, richten die Knaben der Thüringer bereits die Wagenburg an der Stätte, wo sie ihr Dorf bauen werden. Zu ihnen stellte ich deinen Kämmerer Wolf, denn kundig ist er ihres Land brauchst. Sieh weiter hinab in den Grund, dort ist ein wonniges Land für Rinderherden und aus dem Walde dahinter schreit der Hirsch und brüllt der wilde Ochs. In der Ferne aber nach Süden, wo der Idis Bach in den Main rinnt, schaust du die grauen Wälder der Burgunden und die Hügel, auf denen sie sich ihre Grenzburgen geschichtet haben. Das Bauer ist gezimmert, antwortete Ingo, dem Treuen die Hand reichend, aber die Waldsängerin, die ich darin bergen will, klagt jenseits der Berge. Das Größte ist noch zurück. Freudenlos fahre ich umher und die Angst um das Schicksal der anderen drückt mir den Atem. Nimm dazu meine Botschaft. Dies sandte Beros Tochter aus dem Herrenhofe, antwortete Bertha und zog eine Schnur gereihter Haselnüsse hervor. Merke, mein König, sinnvoll hat das Mädchen dir die Frist gesteckt. Die erste Frucht, halb weiß, halb schwarz, meint die Zeit der Nachtgleiche. Jede andere einen folgenden Tag. Auf jede siebente ist das Bild des wechselnden Mondes geritzt. Die letzte Nuss ist schwarz und eine Eisennadel steckt darin. Diese bedeutet, wie ich verstehe, den Tag, welcher zur Vermehlung bestimmt ist. Jetzt zähle, Herr, kurz ist die Frist, die dir bleibt. Zum letzten Mal hat der Mond gewechselt. Da rief Ingo. Wähle mir, Vater, die Blutgenossen für verwegene Tat und rüste nach dem Brauch unserer Heimat die Männer und Rosse für den Vandalenritt in der Schwärze. Du aber flehe mit uns zu den Nachtgeistern um Sturm und Finsternis. Über den Waldlauben zogen die schwarzen Wolken dahin, die Schatten dehnten sich und glitten wieder zusammen. Bald fuhr es beim Mond vorüber wie Manneshaupt, bald wie goldschimmernder Fuß eines Rosses. Von den Bergeshäuptern wälzte sich dichter Nebel herab. Bleigrau wandte sich um die Höhen, floss in die Täler und hüllte in gräulichen Dämmer, was auf der Erde ragte, Fels und Laub und den schreitenden Mann. Der Wind heulte über die Berge langhallenden Klageruf und schüttelte die Bipfel der Bäume, dass sie ihre Äste tief gegen das Tal neigten. Hier und dort tröhnte es im Walde von schwerem Fall. Alte Urstämme, vom Moder gehüllt, brachen zusammen. Baum stürzte auf Baum und riss die Belasteten, welche unter ihm krachten, tief hinunter in das enge Tal. Schreiend fuhr das Volk der Raben auseinander und wirbelte abwärts in die Kluft, wo die Gescheuchten mit Schnabel und Fängen sich festklammerten. Unten aber rauschte zornig die Schaumflut des Baches. Sie schwoll gegen die Baumsperre und hob sich von Fels zu Fels. In tollem Wirbel kreisten darin die Äste und Stämme und der Wasserschwall schlug an die Berge. Über das Waldgebirge breitete sich ein fahler Lichtschein. Vielleicht kam er aus dem Boden, vielleicht aus den Wolken des Himmels. Undeutlich sah man die Berge über die schwarze Nacht der Talgründe ragen. Plötzlich flammte ein Blitzstrahl und wilder als Brausen des Waldes und gekrachter Bäume klang der Herrenruf des Donnergottes. Ingo stand hoch über dem Gießbach. Mit der Faust hielt er sich fest an einer Wurzel, die seitwärts aus dem Boden ragte und ehrfurchtsvoll neigte er sein Haupt zu Strahl und Donnerton. Unter den Nachtgöttern, die ich mir zu Hilfe beschwor, nahst auch du, murmelte er, starker Gebieter, was kündet dem flehenden Mann die Himmelsflamme, in der du daherfährst? Mahnst du mich hinweg von der Menschenerde in die Lichthallen? Und soll ich zerbrechen wie die Waldwipfel im Sturme? Oder willst du mir vergönnen, dass ich der Frucht gleich, die von deinem Baume fällt, festhafte in den Tälern, wo Menschen wohnen? Hast du ein Zeichen für mich, so lass mich vernehmen, ob die Tat, die ich wagen will, mir zum Heile gelingt. Da fuhr ein Feuerstrahl aus der Wolke in den Felsen unter ihm und aus dem Fels flammte blaues Licht dem Blitzschlag entgegen, der Donner krachte, das Felshaupt löste sich und sank in Sprüngen hinab von der Höhe in das Tal. Immer wilder die Sätze und schneller der Sprung, es brach durch den Wald und splitterte den Stein, bis es in den Gießbach schlug, dass der Gischt hoch gegen den Himmel sprühte. Aber dem Schlag und Getöse folgte still, und aus der Ferne klang mahnend ein Nachtruf von Männerstimmen. Da rief Ingo in wilder Freude, die Hochzeitsknaben höre ich, sie laden zum Brautlauf, segne unser Werk, großer Gebieter. Und die Waffe schwingend sprang er durch Wetterwolken und schwarze Nacht den Tale zu. Der Mond war hinter den Bergen geschwunden, schwarze Nacht deckte die Waldlauben, mit Getöse fuhren die Sturmriesen um die Häuser des Herrenhofes. Sie schlugen den eisigen Regen auf die Dächer, schleuderten die Bretter vom First der Halle und stießen brüllend gegen die geschlossenen Tore. Wer von den Männern im Toben der Nachtgewalten erwachte, der warg scheu das Haupt in seinem Fühl, selbst die Hofhunde lagen winselnd in den Hütten und unter der Treppe. Im Gemach der Jungfrau flackerte das Licht der Lampe in der scharfen Zugluft, die durch Tür und Wände drang. Irmgard saß an ihrem Lager, vor ihr kniete auf dem Boden Frieda, hielt mit ihren Armen den Leib der Gespielen umfasst und horchte ängstlich auf das Geheul der Nachtgeister. Die Winzbraut fährt dahin über die Höfe, klagte Irmgard, gejagt von den Riesen. Wer es wagt, sein Messer in den Wirbel zu werfen, der verwundet, so sagen sie, das flüchtige Weib. Auch mich hat der Vater mit dem Messer bedroht, weil ich auf meinen Knien flehte, mir morgen das Gelübde an den argen Mann zu erlassen. Dahin fahren will ich wie die Riesenbraut, bevor ich dem Verhassten die heiligen Worte sage. Sprich nicht so furchtbar, bat Frieda, dass nicht die Übermenschlichen draußen es hören und dich an deine Rede und wieder hob sie ihr Haupt und lauschte. Nicht lange wehrte die Seligkeit, die mir die Götter sandten, als er in den Hof trat, begann ihrem Gott wieder. Damals war ich sorglos, als die Nachtsängerin mir Gutes sang und die schwarzen Bären am Fruchtbaum hingen. Stolz meinte ich im Federkleid über die Männererde zu schweben, wenn er zu mir sprach. Jetzt schnarrere ich allein in die Finsternis. Hassen muss ich mich, fuhr sie auf, dass ich über die eigene Not klage. Ingo, geliebter, bitter ist die Sorge, die ich um mich selbst fühle, aber größer das Leid um dein Geschick, denn du bist dahingeschwunden im Nachtwind, keiner bringt mir Kunde von dir, und ich weiß nicht, denkst du mein, oder hast du mich vergessen? Atmest du noch in der Fremde, bedrängt wie ich, oder soll ich dir den Purpur tragen unter die Erdscholle? Sie sprang auf und rief, an meinem Herzen berge ich dein Geheimnis, gebunden bin ich an dein Leben, und leben muss ich, bis ich weiß, wo das Haupt meines Königs ruht, sieh zu, ob der Gespiel hinzu. Frieda sprang in die Fensteröffnung und schob einen Zipfel der Decke zurück, gellend brach ein Windstoß herein, warf einen Strahl Himmelswasser in das Gemach und traf die Wange der Frauen mit kalten Schlägen. Keinen grauen Schein sehe ich am Himmel und keinen Klang höre ich als das Stöhnen in der Luft, versetzte Frieda und verschloss wieder die Öffnung mit Laden und Decke. Sei bedankt, sprach Irmgard. Jetzt ist noch Zeit, fröhlich zu sein. Wenn aber der Morgen kommt, dann werden sich die Hochzeitsgäste sammeln, im Festkleid nahen sie, und der Ring wird geschlossen. Sie ziehen das Weib hinein, sie sprechen ihr die Worte vor und höhnen sie durch die Frage, ob sie geloben will. Nein, schrie sie. Dann sehe ich erschreckte Gesichter und Zornrot eines. Er fasst nach dem Messer, stoß zu. Und das Antlitz in den Händen bergen klagte sie. Armer Vater, auch dir wird es traurig sein, ein Kind zu verlieren, denn auf einsamem Pfade fahre ich dahin, über leere Heide gleite ich, durch Heißströme warte ich, still ist der Weg und kalt ist die Nacht zum Tor der Todesgöttin und um mich herum regen sich lautlos die schwarzen Schatten. Die Seufzer kam von Irmgards Lippen Dann sang eine dunkle Kappe über Haupt Mit Riesenstärke ward sie gefasst und hinausgetragen in die Sturmnacht Hinter ihr warf ein anderer der Nacht Gesellen die Hülle über Frieders Haupt und wollte sie heben sie aber sträubte sich heftig und obgleich ihr schauderte rief sie doch freiwillig will ich gehen auf eigenem Fuße auch unter Nachtgespenstern hinter der Bärenkappe merke ich eine rötliche Locke die ich kenne im nächsten Augenblick war das Gemach leer die Tür von außen geschlossen durch eine große Lücke der Hofmauer welche die Nachtgesellen gebrochen sprangen sie ins Freie unter Sturm und Regen schnaubten wilde Rosse und fuhren Reiter dahin und wieder schrien die Geister des Sturmes geländen Racherruf und schleuderten das Wolkenwasser gegen die Dächer des Hofes aus denen das Herrenkind geschwunden war als der nächste Tag sich neigte schwieg der Sturm und die Sonne färbte mit rotem Abendlicht die Eichen der Idisburg da sprengte aus dem finstern Walde der hinter dem Holzring ragte eine Schar Reiter dem Burgwald zu Bertha der selbst die Turmwache hielt eilte an das Tor und rief die Arme hebend den kommenden lauten Heilgruß entgegen Die Rosse stoben in den Hof Zwei verhüllte Frauen wurden herabgehoben Ingo löste die Kappa der Ersten und ihrem ganz bleiches Antlitz wurde vom Sonnenlicht bestrahlt Die Vandalen warfen sich vor ihr auf die Knie sie fassten ihre Hand und den Saum des Gewandes und riefen jubelnd Heil ihrer Königin Bertha aber nahte der regungslosen ehrfuchtsvoll fasste ihre Hand und sprach schließt den Ring Blutgenossen fleht dass die hohen Götter den Bund der Könige segnen und er tat die heilige Frage der Vermählung an Ingo Ingberts Sohn der König der Vandalen darauf wandte sich der Alte deren Vater Stelle stand zu der Jungfrau und tat dieselbe Frage da öffneten sich ihre Lippen zum ersten Mal seit der Angst Nacht aber die bebenden Worte klangen ja ich will und die Vandalenfrau bag ihr Angesicht an der Brust des Mannes der lieb war unter den Eichen wurde das Braut mal gerüstet die Knaben trugen die Holz Tafeln und stellten sie auf Kreuz Hölzer die sie gefügt auch den Ehrensitz für den Wirt und die Wirtin hatten sie vorsorglich gezimmert und mit einer Armlehne erhöht lass dir edle Herren heut zum Willkommen das wilde Mahl deiner Knaben gefallen bat der Alte Holzschüsseln bieten wir dir statt Silber und zu dem Trunke aus dem Quell und dem Met den die Bauern gebraut das Fleisch eines Ebers aus deinem Walde sei gnädig und hold deinem Volke und am Abend sprach Bertha vor der Eiche zu Ingo wie lange ich lebe oft war ich fröhlich in meinem Sinn wenn ich auch nur ein schweifender Recke bin aber fröhlicher als zuvor stehe ich heute vor meinem Herrn denn das Nest das wir hier gebaut wie die Habichte über dem Felsen das dünkt mich gute Arbeit für dich und eine andere und mehzelig will ich das Werk rühmen die guten Bollwerke die tiefen Gräben die schaffenden Fäuste der Männer mehrerlei Menschenwerk habe ich geübt und öfter habe ich zerschlagen als gebaut aber als die trefflichste Arbeit lobe ich neben dem Sprunge in die Schlacht die Arbeit der Axt welche auf herrenlosen Grunde ein Heimwesen schafft Ruhe mein König auf bräutlichem Lager zum ersten Mal seit du ein Knabe warst schlummerst du als Herr auf eigenem Grunde und legst den Arm einem Ehe Gemahl um ihren Hals Ruhe sorglos denn deine Knaben machen ehrfürchtig im Ringe um das grüne Braut Gemach ihres Herrn Selig war der Tag Selig sei die Nacht und Heil bedeute eurem Leben der Einzug in den Huf Ende von Teil 17 Gelesen von Jule Niedermeyer Teil 18 von Die Ahnen Band 1 von Gustav Freitag Dies ist eine LibroVox-Aufnahme Alle LibroVox-Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichen Besitz Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es bei LibroVox.org Kapitel 10 Am Quell Einmal hatte der Sommer die Eichen auf der Idisburg in das grüne Laubkleid gehüllt und einmal der Winter die Äste kahl gefegt aber hell flammte durch das ganze Jahr das Herdfeuer des neuen Hofes unter den Bäumen Jetzt war wieder Sommer und gute Zeit In langer Reihe zogen die kleinen Lichtwolken am Himmel und unten um den Fuß der Laubhügel in langer Reihe gemächlich die Schafe und Rinder Zwischen den Eichen erhob sich jetzt ein mächtiger Holzbau der Herrensaal Wer die Stufen hinaufstieg trat durch das Tor in die weite Halle er sah hinten den heiligen Herd über sich das Balkendach an den Seiten die erhöhte Bühne dahinter die Eingänge zu den Kammern des Herrn und der Hausfrau In dem Hofraum davor standen vom Bollwerk überragt das niedrige Schlafhaus der Mannen die Ställe und Vorratsräume Unter der Eiche welche das Laubhaus trug saß Irmgard und blickte selig vor sich nieder denn auf dem Boden lag ihr kleiner Sohn im Lindenschild seines Vaters und Frieda schaukelte ihn der kleine Griff mit den Händchen nach einer Biene die vor ihm summte weiche abwärts Honigträgerin schreichte Irmgard und tue dem kleinen Helden kein Leid er weiß ja noch nicht dass du eine Waffe unter dem Pelzrock birgst fliege zu deinen Gespieligen und sei fleißig den süßen Seim zu kochen damit mein Held im Winter an deiner Arbeit seine Freude habe denn ein junger Burgherr ist er und wir heben für ihn den Zehnten von allem Guten das im wilden Walde gedeiht sieh Frieda wie er die Faust ballt und wie wild er vor sich blickt er wird einst ein Krieger den die Männer fürchten dort bringt ihm auch der Vater seine Jagdbeute rief sie freudig hob den Kleinen aus dem Schilde und hielt ihn in die Höhe als Ingo herzutrat mit Hornbogen und Jagdsperr einen erlegten Rehbock auf der Schulter der Häuptling beugte sich über den Sohn und strich seinem Weibe grüßend das Schlockenhaar dann legte er das Wild am Baume nieder der Schnellfuß hier kreuzte meinen Weg als ich über die Berge nach der Burgundenmark schritt sie ist nahe genug und man erreicht sie ohne viel Rosssprünge setzte er lachend hinzu einem der Marwinger wurden in der Nacht zwei Rinder aus dem Waldgehege geraubt wir folgten der Spur sie führte über die Grenze und unsere Boten gehen südwärts den Raub einzufordern doch sorge ich es ist vergeblich denn ungerecht sind die Grenzleute drüben und wir vermögen nicht anders zu unserer Habe zu kommen als dass auch wir auf ihrem Grunde in die Herden fallen üble Heldenarbeit ist solcher Nachtwandel eines Katers und der Häuptling darf's nicht weigern dafür lachen dir die Landgenossen grüßend zu und auch den Weib freut sich der Ehre die sie ihr erweisen tröstete Irmgard ein gutes Weib habe ich das um meine Twillen froh ist versetzte Ingo dennoch fürchte ich dass sie nur selten noch einen Sänger hört der die Taten ihres Hauswirts rühmt heute Nacht träumte mir dass die Waffen über unserem Lager klangen und als ich auffuhr sah ich wie mein Schwert in der Scheide hüpfte weißt du was der Traum bedeutet du Zeichenkundige dass mein König sich nach Ausfahrt sehnt versetzte Irmgard ernsthaft hinweg von der Mutter und dem Kinder eng ist der Hof und verborgen dein Haus im Walde wohl sehe ich zuweilen die Wolke auf deiner Stirn und höre Kampfes Worte von den Lippen des Schlafenden wenn ich mich über dich beuge das ist Mannesart wie du weißt versetzte Ingo daheim auf dem Lager die Schwertreise zu ersehnen und wieder nach dem Kampf für die Heimkehr an den Hals der Gemahlin wohl möglich dass der Gesang meines Schwertes uns einen Strauß mit den Burgunden wahrsagt denn ärgerlich sind die Händel und Gundomas Gesinnung wird kalt sieh dorthin auch der Alte ist in einen Zimmermann gewandelt er wies auf Bertar der mit Axt und großer Ledertasche über den Hof schritt an der Zugbrücke ist ein Schaden zu heilen erklärte der Held und trat grüßend näher und die Hände sind weniger deine Knaben König rüsten mit den Landleuten fröhlich das Nachtfest der Sommermitte und bereiten die Holzstöße zu Bergfeuern du aber wachst für uns alle sprach ihrem Gott Vorsicht ziemt dem Wächter welcher einen Schatz behütet versetzte Bertha und neigte sich gegen Irmgard und bedeutsam fuhr er fort gegen Norden ragt das Giebeldach dieses Saales und in den Bergen sammeln sich die argen Wetter nordwert sehe ich oft wenn auch der Tag sonnenwarm ist wie heut verzeihe Herrin dass ich stille Sorge erwecke solange mein alter Gesell Isambard atmete hemmte er wohlgesinnt die Rache Gedanken jenseits der Berge denn Herr Answald beachtete seine Worte seit sie aber den Hügel über ihn schütteten haben die Feinde allein das Ohr des Häuptlings nicht das Volksgeschrei fürchte ich noch wohl aber heimliche Rachefahrt über den Wald ungern sehe ich wenn die Herrin allein in die Täler wandelt soll ich als eine Gefangenen leben Vater fragte Irmgard traurig nur die nächste Zeit lasst dir unsere Sorge gefallen manche Wunde vernarbt ist doch auch die des Theodulf geheilt und er schreitet wie sie sagen jetzt am Hofe des Königs einher vom Bollwerk klang laute Rede der Wächter auf dem Holzgerüst blies in das Horn und hing an den Ruf lustige Töne die gar nicht dazugehörten Irmgard lachte es ist ein Freund sprach Ingo der Wächter will ihm eine Ehre tun Volkmar schrie Irmgard und eilte dem Sänger entgegen der eilig in den Hof trat aber sie hielt an als ihn das feierliche Gesicht des Wanderers blickte aus der Heimat kommst du doch ich erkenne meinen Freundesgruß bringst du nicht von der Königsburg komme ich begann Volkmar und in seinem Antlitz zuckte die Bewegung als er sich vor der Herrin und dem Häuptling verneigte nur kurz war meine Rast in den Waldlauben Herr Answald ließ satteln um nach der Königsburg zu reiten die Fürstin saß unter den Mägden still war es im Hofe niemand fragte wohin ich ging Irmgard wandte sich ab aber im nächsten Augenblick fasste sie die Hand des Gemahls und sah liebevoll zu ihm auf als Bote des Königs kommst du begann Ingo ich hoffe wohlmeinende Sendung trug er dir auf verstummt sind die Lippen des Königs versetzte Volkmar geendet ist seine Sorge um Königsstuhl und Schatz tot fand man ihn auf seinem Lager nachdem er am Abend vorher lustig unter seinen Mannen gezecht hatte der Holzstoß wurde ihm gerichtet und die Flammen loderten um seine Leibeshülle tiefes Schweigen folgte seinen Worten ein machtvoller Herr war er und ein beharzter Kriegsmann ein besseres Ende habe ich ihm gewünscht als unter seinen trunkenen Leibwächtern begann erschüttert Ingo wie er auch gegen andere gehandelt hat in mürrischem Argwohn mir war ein Gehilfe zu meinem Glück und durch ein ganzes Jahr hat er den Andrang meiner Feinde gehemmt den Schlüssel zur Schatzkammer bewahrt jetzt die Königin für ihren Sohn fuhr der Sänger fort sie herrscht gewaltig in der Königsburg und sendet ihre Mannen in das Land um die Wette reiten die Edlen an ihrem Hofe Huld zu gewinnen schwerlich wagt jemand ihrer Herrschaft zu trotzen schon meint mancher dass die Faust des toten Königs weniger gedrückt habe als die weißen Finger der Frau Gisela das kündige ich dir Fürst von niemandem gesandt du erwege ob es dir Unheil bedeute mit gleichem Ernst berichtest du Trauriges und Frohes antwortete Ingo lächelnd war der König den Thüringen gebietet erwarte ich um deine Zunge so winkte sie mir Entfernung ich aber eilte flüchtig durch die Wälder hierher mich trieb die Sorge um dich und die Herren war die Sorge auch eitel dennoch sei bedankt für deine Treue dir hat ein Verleumder die Königin verfeindet wie sie mir gesinnt ist habe ich in schwerer Stunde erfahren bewährt ist die Freundschaft und gemeinsam der Quell unseres Blutes denn uns beiden walten die hohen Ahnen im Göttersaal als zwei Kinder eines Geschlechts stehen wir unter Fremden auf den beiden Seiten der Berge ich der Mann und sie das Weib doch nicht dein Weib her warf Bertha ein Ingo lachte gleichwohl ist sie ein Weib und übel stünde uns Männern die Laune einer Frau zu fürchten noch übler ihrer Freundschaft zu vertrauen mahnte der Alte als die Bärin klein war leckte sie die Hand des Mannes den sie später in Nacken packte gar zu hartnäckig ist dein Misstrauen schalt Ingo gutherzig aber ich will die Klugheit üben die du rätst wir reiten selbst in die Dörfer und laden die Alten zum Rat ob wir eine Botschaft senden an die neue Königin und vorsichtig auf Rüstung lenken ist die Arbeit unnütz so lachen wir später der Sorge du Volkmar weil er als Gast bei uns bis du erkennst dass Frau Gisela dir wiederholt wird du weißt selbst wie lieb uns deine Nähe ist verzeih herr antete der Sänger ernsthaft wenn ich meine Fahrt nicht hemme schneller als Sprung des Hirsches und Flug des Falten eilt der Zorn dieses Weibes völlig hat sie vergessen dass sie ehedem meine Bodenfahrt vor dem toten König rühmte meinst du vorher sicher zu sein mir hoffe ich's nicht wer darf dem Wanderlustigen Sänger den Fuß hemmen musst du scheiden so lasst es doch gefallen bei der Herrin am Herde auszuruhen und kehre bald wieder unter unsere Eichen ich werde die Städte wieder aufsuchen wo die Eichen stehen versetzte der Sänger sich über die gebotene Hand des Häuptlings neigend Ingo schritt mit Bertha zu den Rossen Irmgard sah ihm nach vieler Geheimnisse bist du kundig Volkmar sprach sie leise aber du vermagst der angstvollen Frau doch nicht alle Gedanken zu deuten welche durch das Haupt ihres Gemahls ziehen die Gedanken schwirren im Haupt wie Schwalben im Hausdach sie fliegen aus und ein tröstete der Sänger du aber gleichst dem Herdfeuer im Hause welches Frieden gibt und froh macht sorge nicht um die schwärmenden Schatten doch auch dir Herrin nahe ich als verschwiegener Bote da ich aus den Waldlauben schied trat Frau Gudrun mit mir zu dem Gehege worin sie das Hofgeflügel verwahrt sie wies auf ein Storchweibchen und sprach der Vogel entflog im Sommer dem Hofe aber vor dem Winter kam er zurück und brachte sein Junges mit jetzt füttern wir beide eine die du kennst schwand von hier weil sie die Schwungfedern eines Wanderschwans erfasst hatte und trage ihr jetzt ein anderes Reisezeichen zu und der Sänger bot ihr das Zeichen die Flügelfeder eines Storches und die Kielfeder eines jungen Vogels mit einem Faden zusammengebunden Imgat hielt den Gruß ihrer Mutter in der Hand und ihre Tränen fielen darauf Frau Adebar die Störchin flog zum Hofe zurück weil ihr ein Raubvogel den Wirt ihres Nestes zerkreilt hatte mir aber gebietet mein Herz den wilden Falken zu widerstehen welche gegen meinen Hausherrn die Flügel schwingen komm folg mal daß ich dir mein armes Storchkind zeige daß jauchzend die kleinen Hände bald wenn sein Vater sich über sein Antlitz neigt Ende von Teil 18 gelesen von Julia Niedermeier Teil 19 von Die Ahnen Band 1 von Gustav Freitag Dies ist eine LibriVox-Aufnahme Alle LibriVox-Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es bei LibriVox.org Kapitel 10 Abschnitt 2 Am Nachmittag war es still auf der Ringburg Der Sänger war geschieden Ingo eilte mit den Hofgenossen durch die Täler Frau Irmgard stand an dem Quell der Unwald des Hauses unter einem Felsen hervorrieselte Dort hatten die Männer der Herren einen schönen Steintrug gemeißelt in dem sich das Wasser sammelte Warm schien die Sonne lustig plätschete das kühle Wasser und floß aus dem Steintrugertal ab Über die Felsenwand hingen von oben die Äste eines Eschenbaumes als ein schirmendes Dach und um den Quell standen beiden und bagen mit ihrem grauen Blättergewand die Stelle vor fremden Augen Irmgard zu Mägden Die Flut und sprach leise So gefiel ich ihm einst Wissen möchte ich Ob er noch so denkt wie damals Wo er mich im Morgenlicht küsste Oder hat mich der stille Gram Gewandelt um den Zorn des Vaters Und die Trauer der Mutter Ich berge doch meine Seufzer Dem Könige Und winde die Hände nur in der Einsamkeit Ihm aber kränkt Die einsame Ruhe den stolzen Mut Und er sehnt sich hinaus Zu ruhmvollem Heldenwerk Denn hochfährt sein Sinn Und er ist sein Leben lang gewöhnt Den Adlern die Wallstadt zu bereiten Jetzt wirkte sein Haupt Unter dem Holzdach um meinetwillen So senkte sich das Haupt Über den Steinrand in schweren Gedanken Der Türmer rief Und von dritten klang der Stein Ohne dass sie darauf achtete Da schnaubte neben ihr ein Ross Und eine tiefe Frauenstimme rief Was kauert das Weib am Brunnenrand So gierig ihr eigenes Antlitz zu beschauen Dass ihr Auge und Ohr verblendet sind Irmgard fuhr auf Vor ihr hielt hoch zu Ross Eine mächtige Frau Von dem gelben Haar Hing ein Schleier herab Über die Schultern und des Rosses Rücken Ein Purpur-Mantel Von Goldmetall blitzte die Rüstung des Rosses Und sein Huf stampfte auf dem Linnengewand Das Irmgard ausgebreitet hatte Und hinter der Fremden sah sie das bleiche Antlitz Sintrams Die heiße Röte stieg ihr in das Antlitz Sie wußte, wer die Fremde war Vor der sie ohne Gürtel mit dem blösten Bein stand Aber aus ihrem Auge flammte der Zorn Wie aus dem der Königin So prüften einander die Frauen schweigend Mit feindlichem Blick Dann schlug Irmgard ihre Haare Wie ein Schleier über die Brust Und tauchte neben dem Brunnen Nieder in das Moos Damit sie die nackten Beine berge Sie nahm ihr Kind in den Schoß Und hielt es vor sich Ist das Weib stumm Das sich auf dem Boden duckt Rief die Königin ihrem Begleiter zurück Es ist Frau Irmgard selbst, Herrin Antwortete Sintram Die Königin ruft dich, war sie Irmgard Irmgard blieb unbeweglich sitzen Aber sie rief befehlend Wende dein Antlitz ab, Sintram Nicht ziemt es dir, die Augen auf mich zu richten Während das Rost deiner Königin Über meinem Gewande stapft Hast du so gut gelernt, was dem Weibe geziemt Im Hofe deines Vaters Aus dem du entwichen bist Als Stirne eines fremden Mannes Unbar schmähst du Wenn du gleich eine Königin bist Rief ihr Irmgard zornig entgegen Treu lebe ich meinem verlobten Gemahl Siehe zu, Neidvolle, ob du gleicher Ehre dich rühmen darfst Drohend hob die Königin den Arm Da klangen Stimmen auf der Höhe Hier, Herr Ingo Rief Irmgard außer sich Hilf deinem Weiber Den steilen Fußpfad an ihrer Seite sprang Ingo herab Erstaunt sah er sein Weib am Boden Erstaunt sah er sein Weib am Boden Und vor ihr, hoch zu Rosse, die zornige Königin mit ihrem Begleiter Er schritt bei seinem Weibe vorüber Und beugte huldigend Haupt und Knie vor Frau Gisela Heil der großen Herren der Thüringe Rief er fröhlich In Ehrfurcht grüße ich dein edles Haupt Schenke deine Huld dem Hause des treuen Vetters Das Antlitz der Königin wandelte sich Da sie den Helden so froh in ehrbietiger Haltung vor sich sah Und sie sprach gütig Heil sei auch dir, mein Vetter Übt niemand der Königin den Hofbrauch, dass er ihr vom Rosse helfe? Rief Ingo und bot der Königin den Fuß und den Arm, damit sie sich herabschwinge Frau Gisela faßte mit der Hand in sein lockiges Haar, sich daran zu halten Und ließ sich an seinem Fuße herab Verzeihbarse, Gisela Vor Ingo fort, als die Königin vor ihm auf dem Boden stand Ungebührlich ist es, dass meine Hausfrau vor den Augen der Königin und eines fremden Mannes entblößt sitze Leihe huldvoll den Mantel, damit sie sich geziemend entferne Und behennt faßte er ihren Mantel da, wo ihn die Spange festhielt Und zog ihn von den Schultern Die Königin erblich und trat zurück Ingo aber schlug den Mantel um den Leib seiner Frau Und befahl, sie erhebend und auf den Weg weisend Verlass uns Irmgard hüllte sich und den Knaben in das weite Gewand und schritt den Fußpfad hinauf Ingo aber wandte sich wieder zur Königin Er sah, wie diese nach Fassung rang Und dass Sintram vom Rosse gesprungen war und mit gezogenem Schwert herankam Aber die Königin winkte Und Sintram trat gehorsam zurück Dreist war die Hand, welche der König in den Mantel nahm Aber dem Manne geziemt die Ehre seines Hauses zu wahren Du, Ingo, hast mutig gebessert, was wir im Eifer versahen Und ich zürne dir darum nicht Sie winkte ihrem Begleiter zum zweiten Mal Sintram wich mit den Rossen weiter abwärts Ingo stand der Herrin allein gegenüber So ist es gekommen, wie ich begehrte Begann Frau Gisela Du bist vor meinen Augen, Ingo Wie einst, wo ich dich auf den Stufen der Halle empfing Und wie damals nahe ich dir gut gesinnt Und Ernster fuhr sie fort Du hast Feinde in meinem Lande Welche dir unheil sind Und laut schall dir rachige Schrei in der Königsburg Auch meine Heimatgenossen, die Burgunden erheben Wie ich höre, Klage gegen dein raubendes Volk Du kennst den Brauch an den Landmarken, Königin Für den Schaden, den meine Leute durch die Fremden erfuhren Setzten sie sich selbst das Maß der Rache Doch wurde durch meine Genossen ein Thüring gekränkt So waren wir eilig, dem geschädigten Sühne zu leisten Lass auch du, Königin, dir den Frieden gefallen Sind Ingo und seine Markleute von deiner Macht ersehnen Der Held, den ich einst kannte Hatte höheren Stolz als Kühe der Burgunden In seine Ringburg zu treiben Spottete die Königin Der Mann, welcher unsteht, über die Erde schweift Siehmert gern ein Dach, unter dem er als Wirt gebietet Versetzte Ingo Unsicher nenne ich das Hausdach Versetzte die Königin Aus welchem die Hauswirtin durch Volksgeschrei gefordert wird Der Vater und der Bräutigam, denen du das Weib geraubt Fordern den Heereszug gegen dich Der junge König bedarf die Hilfe seiner Edlen Er kann nicht weigern, die Geraubte von dir zurückzufordern Und nahe ist, wie ich fürchte, dir das Verderben Denn mühsam hielt der Königswille bis jetzt die zornigen Männer zurück Was du drohst, Königin, zwingt mich noch fester in meinem Hofe zu stehen Ist Kriegstat nahe, mir ist sie willkommen Rostig wird das Schwert, das am Herde hängt Törichter Mann Rief die Königin nähertretend Ganz ahnungslos lebst du im Walde Während von allen Seiten die Jäger gegen dich ziehen Der Cäsar begann neue Kriegsfahrt gegen die Alemannen Auch dich sucht seine Rache Den Burgunden hat er Bündnis geboten Und Gundoma hat sein Volksherr geladen Den Cäsar nennst du, rief Ingo Dank für die gute Botschaft, Königin Klarum klang mein Schwert Und dort naht der Kämpfer, den ich mir bei Tag und Nacht ersehne Seine Augen leuchteten Und seine Hand fuhr nach der Waffe Gut sprichst du, Held Rief Gisela, selbst ergriffen von seiner Glut Verlorene Mühe wäre es, dich durch Gefahren zu schrecken Die Warnung trage ich zu Denn ruhmvoller Genossenschaft weiß ich für dich Als unter den Bauern des Waldes und der Mark Ingo, mein Vetter Du bist es, dem ich lieber als einem anderen Mann Den jungen König und mich selbst anvertraue Einen Helden begehre ich Der dem Volksherr vorschreitet in der Schlacht Und der meinen Sohn lehrt, wie man Ruhm gewinnt Zu solcher Hoheit habe ich dich erkoren Und dich für die Königsburg zu werben bin ich hier Ingo stand überrascht Heftig wirbelten ihm die Gedanken durch das Haupt Vor sich sah er das schöne Weib in der Königskrone Die Hand hielt sie ihm entgegen Was die Sehnsucht und Glück des stolzesten Helden war Das trug sie ihm bittend zu Du warst ein Knabe Fuhr Frau Gisela in tiefer Bewegung fort Da legten die Väter meine Hände in die Deine Du wurdest ein Held Gerühmt von den Völkern Und ich ein unzufriedenes Weib in der Königsburg Da strichst du wieder mit deinem Finger Schmeichelnd über meine Hand Was dich von der Königin trennte Ist seitdem auf dem Scheiterhaufen dahin gelodert Jetzt komme ich und lade mir den Erlauchtesten Aller Helden in diesen Ländern Beide flehen wir zu demselben hohen Gott Die Enkel zum Ahnen Denn aus dem Geschlecht der Götter stammen wir beide Noch dürfen wir das Haupt erheben Über alles Volk der Menschen Erde Du und ich Wir sind durch die Unsichtbaren Selbstgeweiht zu Herrschen des Volkes Als Ingo von den Lippen der Anderen Dieselben Worte vernahm Die er selbst gesprochen hatte Da sah er wie betäubt auf die Herren Die, einer Göttin gleich Über sein Schicksal sann Von der Höhe rauschte es Der Mantel der Königin fiel herab In der Ferne verklang das leise Wimmern eines Kindes Dies ist der Schmuck Der geliebten Helden gebührt Rief die Königin Und rührte mit der Hand seine Schulter Ingo hob das Haupt Eine leise Stimme höre ich in meiner Not Sagte er vor sich hin Meinen kleinen Sohn höre ich über mich klagen Und wie ein Mann, der aus dem Traum erwacht Stehe ich vor der Königin An eine bin ich gebunden Die mir teurer ist als mein Leben Alles hat sie für mich verlassen Im Ringe der Blutgenossen habe ich ihr gelobt Dass ich um sie sorgen will Wie ihr Vater Und mit ihr allein das Lager teilen Als ihr echter Gemahl Wie darf ich sie meiden Und zur Königsburg ziehen Nicht weiter, Ingo Rief Frau Gisela Und ihr Antlitz flammte Gedenke, dass doch mir die Hand gereicht Denke jener Nacht Wo ich das Schwert des toten Königs gehalten Damals, wo ich dir dein Leben bewahrte Haben die Unsichtbaren mein Schicksal an deines gebunden Mir gehörst du an Mir allein Und teuren Preis habe ich für dich gezahlt Hochherzig Und als Heldin hast du dich mir erwiesen Versetzt Ingo Und dankbar bleibe ich dir Solange ich atme Pfui über den kalten Gruß Rief die Königin außer sich Und pfui über den Helden Der mit höflichen Worten dankbar ist Dass ein Weib sich für ihn Mit dem Fluch der Todesgötter belastet Verstehst du so wenig, was ich getan Da ich dem eigenen Eheherrn Das Schwert band Die bösen Gewalten Habe ich heraufbeschworen Gegen mein eigenes Leben Argwohn und den lauernden Hass Galle war seitdem mein Trank Und der eines anderen Verdächtig jedes Wort Und ruhelos jede Nacht Ob ich noch ferner im Licht atmen würde Mähnt der andere fortfuhr Mit seinen wilden Knaben zu zechen Das war meine Sorge Herznagende Sorge Bei Tag und Nacht Hast du die Todesnot ertragen Und meines Wegen Sprach Ingo bewegt So rufe mich, wenn dich Gefahr bedrängt Und willig werde ich mit meinem Blut zahlen Was ich von deiner Last zu tragen habe Die Königin hörte kaum seine Worte Sie trat nahe zu ihm Und flüsterte mit heiserer Stimme Bist du so willig, Trauter Wohl möglich, dass der andere nicht gestorben wäre Hättest du nicht in jener Nacht In meinem Gemach gestanden Der Held fuhr zurück Seine Wange erblich Aber kalt war sein Blick Als er antwortete Meinst du, Königin Dass du meinem Herzen lieber wurdest Wenn du um meinen Willen Schwere Tat auf dein Leben nahmst Was starrst du mich an wie von Stein Schrie Frau Gisela Sie fasste seinen Arm Und schüttelte ihn Nicht dürfen wir zwei Du und ich Nebeneinander noch auf der Männererde dauern Wenn du mir nicht folgst Zornig löste sich der Held von ihrer Hand Hast du durch heimliches Nachtwerk Auch auf mein Haupt Den Zorn der Rachegötter gesammelt Ich bin bereit, die Buße zu zahlen Aber frei von dir Nicht als Knecht an dein Leben gebunden Die Königin sah scharf in sein Angesicht Langsam hob sich ihr Arm Und die Hand ballte sich drohend Geworfen sind die Stäbe In welche die Schicksalsfrau Deine und meine Zukunft trittte Du hast gewählt, Ingo Und das Zeichen, das du gefunden Bedeutet Not Sie wandte sich ab Krampfig hob sich der Leib Aber tränenlos blieb das Auge Und steinern war ihr Antlitz Als sie auf die untergehende Sonne weisend Halblaut sagte Auf morgen Eilig schritt sie zu den Rossen Ingo schleuderte den Königsmantel Mit dem Fuße den Berg hinab Und sprang auf dem Wege Den Irmgard gegangen Seinem Hofe zu Ende von Teil 19 Gelesen von Jule Niedermeyer Teil 20 von Die Ahnen Band 1 von Gustav Freitag Dies ist eine LibriVox-Aufnahme Alle LibriVox-Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es bei LibriVox.org Kapitel 11 Der Wetterschlag Durch die enge Pforte, welche vom Quell in den Burghof führte, eilte Ingo zum Tor Er fand das Verschlossene mit seinen Mannen besetzt Auf dem Turmgerüst rief ihm Bertha entgegen Sieh abwärts, mein König Dort im Tale reitet die Frau mit ihren Gesellen der Landmarkt zu So flüchtig stiebt keiner dahin, der sorglosen Mutes ist Sie schied ihm Zorn, Vater Bertha erkannte in der umwölkten Miene des Häuptlings, was dieser nicht aussprach Scheucht der Hirt einen männlichen Wolf aus dem Pferch, so meidet der Gehetzte die Wiederkehr drei Tage lang Die hungrige Wölfin aber wagt in der nächsten Nacht neuen Einbruch Hirt der Marwinge, wann erwartest du den Sprung gegen deine Hürden? Zum Morgen, versetzte Ingo Der Alte nickte Nicht geheuer ist's dort im Norden Auf der Warte, die wir an deiner Landesmarkt zimmerten, steht Radgeis Er ist einer der klügsten, und ich meine nicht, dass er schläft, denn er hat den Sänger Volkmar angerufen Und weiß, dass der Löffel einer Königin den Thüringern neuen Brei einrührt Dennoch stieg kein Rauch von seiner Höhe Hell ist der Tag und klar die Luft Ich fürchte, Herr Nicht freiwillig schloss er die Augen Die Königin ritt auf Waldwegen, die Warte zu meiden, versetzte Ingo In dem Augenblick aber, wo er ausspähte, hob sich nordwärts am goldenen Abendhimmel ein weißer Dampf Höher stieg die Rauchsäule und färbte sich schwärzer Wir verstehen die Warnung, rief Bertha Die Knaben der Königin brechen über die Grenze Herzlich wünsche ich, dass ihnen der Wächter entrinnt Schaue auch nach Süden, Bertha Dort hebt sich gegen uns der alte Feind Zum dritten Mal wirbt der Cäsar um unseren Leib Diesmal fordert er von den Burgunden, dass sie uns austilgen Die Königin drohte mit den Waffen ihres Bruders Gundomar Wieder sah der Alte in das Angesicht des Häuptlings und merkte an der harten Miene, dass der andere an schwerem Kampf dachte Da zog er seinen Leibgurt fester und sprach mit wildem Lächeln Die Frist ist kurz, für zwei Könige den Hof zu schmücken Doch behend sind deine Knaben, längst waren wir solcher Ehre gewärtig Und wer ungeladen in unserem Ringe schmausen will, der wird wohl selbst ein Schmaus für Rabe und Ahr Wie viel, mein König, deine Knaben sind bereit zu fechten Entzünde das Notfeuer, gebot Ingo Sende Späher nach der Südmark und warne in den Dörfern der altsässigen Bauern Dass sie ihr wehrloses Volk und die Herden in ihrem Waldringe bergen Und uns von Bewaffneten senden, was sie vermögen Da rief Bertha mit mächtiger Stimme den Kriegsgesang der Vandalen über den Hof Wohl auf, ihr schwanen Söhne, in die Waffen Tragt das Eisenbecken und entzündet die Harzflamme Ruhmreicheren Tanz beginnt ihr heute Nacht als brennende Klötze Gleich darauf loderte von der Höhe ein mächtiges Feuer Und gewappnete Männer jagten zu Ross den Berg hinab Irmgard saß in dem hohen Brautgemach, das ihr einst die Vandalen zwischen dem Eichenlaub gezimmert hatten In der Hand hielt sie das warnende Zeichen der Mutter Sie starrte darüber hinweg in das Leere Als sie unten im Burgringe den Schritt des Gemahls vernahm Wandte sie die Augen nach ihm, ob er zu ihr treten würde Doch er sprach mit Bertha Endlich stieg er herauf und vor sie tretend begann er Der Mantel der Königin flog nach der Tiefe Die Frau wich zornig von unseren Bergen Auf dem Felsen lag ich über dem Brunnen Die Angst warf mich zu Boden und die Scham Da hörte ich Rede und Gegenrede Ich sah, wie mein Hauswirt sich zu dem fremden Weib neigte Und hörte, wie sie er recht forderte an seinem Leben Dann hast du auch gehört, dass ich widersprach Versetzte er gutherzig Die Worte verklangen, denn mein Sohn wimmerte Und ich trug ihn auf das Lager des Vaters Ob er ihm eine Stiefmutter findet Irmgard, rief der Gemahl erschrocken Was sinnst du? Meinst du, dass ich liegen will an deinem Wege Wie ein Stein, der deinen Fuß von Heldentum und Königskrone scheidet? Ich höre meine Volksgenossen sagen Dass ich dir nicht vermählt bin zu rechter Ehe Und schmachvoll war der Gruß, den die Königin mir bot Wenn du die Dürne heimwärts sendest Wird die Königin dir wiederholt, wie sie zuvor war Du bist gekränkt und hart schneiden deine Worte Versetzte Ingo Ich aber meine, nicht du sollst daran denken Das Tuch zwischen uns zu zerschneiden Denn eine andere sind darauf mit argen Gedanken Sie will den Gemahl von dir lösen Doch nicht wie du wähnst, um ihm ein Königslager zu bereiten Denn auf eine andere Ruhestätte denken sie für den landfremden Ingo Und sie wälzen dort unten im Tal die Steine Um ihn zu bergen in der lichtlosen Kammer Irmgard fuhr wild auf, wie von einer Schlange gestochen Er aber zog die Widerwillige an sich und sprach ihr zärtlich zu Mühselig war meine Fahrt über die Männererde Ich war noch ein Knabe, da musste ich wie ein Raubtier durch die Täler traben Mir Beute zu holen, die mein Leben fristete Während die Jäger auf meiner Fährte schlichen Mehrmals war mir der Tag verleidet Wenn ich demütig die Knöchlein an fremdem Tisch begehrte Und den kalten Blick des Gastfreundes sah Dennoch meine ich, nicht ganz unrühmlich bin ich Durch die Schlachtreihen der Feinde gedrungen Und ehrlich habe ich geworben, dass mir dereinst ein Freudensitz werde In der Halle der Helden Damals erschien mir der letzte Sprung in die Schar der Feinde als das beste Glück Und wenn der Schlachtgesang summte Dann hörte ich, dass die Unsterblichen ihren Enkel hinauf riefen in ihr Gefolge Erst seit ich dich sah Und du mir lieber wurdest als mein eigenes Leben Fand ich viel Freude in dieser Welt Und behaglich schien mir's oft Im Sonnenschein über den Tälern zu sitzen und zu lachen Wenn die Böcklein in unserem Hofe gegeneinander sprangen Und meine Kampfgesellen in der Butte die wilden Waben heimbrachten Aber da die Götter mir solches Glück gewährten Teilten sie mir auch zu, dass es dauerlos sein sollte Und leidvoll für dich, die mir lieb ist Durch frechen Hofraub musste ich dich gewinnen Ärmer bist du als mein Weib denn daheim Niemand rief dir heil als meine wilden Genossen Und die Siedler, welche sich mir zugeschworen haben Weil sie daheim schlechtes Glück fanden Ich habe es oft gewusst, wenn du neben dem Gebannten Deine Tränen verbargst und die Seufzer nach der Heimat Heute haben die Überirdischen mich gemahnt Als der Mantel fiel Wohl ist es möglich, mein Weib Dass sie mich zu sich laden wollen Darum sorge ich jetzt, dass die Ausfahrt ruhmvoll sei Und schädlich den Feinden Reite aus dem Holzring, rief Irmgard Und baue dir in der Fremde ein neues Heimwesen Das Wildtier schlüpft aus einem Lager, wenn die Meute rennt Nicht der Wirt eines Volkes Du lebtest verborgen, ein seliges Jahr Deinen Knaben hobst du im Schilde Und dein Weib hing an deinem Hals Denke auch daran, Ingo Bevor du wählst Angstvoll starrte sie ihm ins Gesicht Ingo trat noch einmal zu den kleinen Lichtöffnungen Und spähte nach allen Seiten in die dämmerige Landschaft Wie rotes Gold leuchtete der Himmel Und unten im Tale stieg der Nebel aus dem Bach Er sah auf die geschwungenen Hügel Die dunklen Wälder, die fruchtbare Flur Dann wandte er sich zu seinem Weibe und umfing sie Als der Sänger in der Halle sang Und du vor allen den Fremdling ehrtest Da war ich dir lieb Weil ich den Helden voranschritt auf dem Todespfade Was hat deinen Sinn gewandelt, Vandalenfrau? Die Angst, die ich fühlte, dich zu verlieren Antwortete Irmgard leise Und barg ihr Gesicht an seiner Brust Ingo hielt sie fest umschlungen Mein Haupt trug ich hoch als Heimatloser Fröhlich genoss ich das Glück des Tages Weil ich das Leben für wenig hielt Gegen ruhmvollen Tod Stolz war ich, treu zu sein jedem, dem ich mich gelobt Und furchtbar meinen Feinden Wer diesen Stolz mir demütigen will, den töte ich Oder er trifft mich Stolzer aber als sonst bereite ich diesmal den Kampf Denn gewaltig naht, der Feinde drang wie nie zuvor Und du, Geliebte, sollst mit deinen Augen schauen Ob der Sänger den Helden dir wahrhaft gerühmt hat Rüste dich, Fürstin, zum Ehrentage deines Gemahls Denn bald hörst du um dein Brautgemach Das wilde Lied deiner Schwäne Und über den Wolken schaust du die Himmelsbrücke Auf welcher die Helden sich aufwärts heben Dunkler wurden die Schatten der Nacht Das Notfeuer flammte und warf rotes Licht und Rußwolken über den Hof Auf dem die Männer sich zur Abwehr rüsteten Sie räumten die Hofstätte von Karren und Gerät Trugen die Wurfspeere und häuften die Steine Auch die Mägde halfen Sie holten in vielen Trachten das Wasser aus dem Quell Und füllten die Fässer und Bottiche an der Halle Boten der Dorfleute rannten in den Hof Reisige Männer sprengten ab und zu Und Befehlsworte der Führer klangen in dem umhegten Raum Irmgard stieg mit Frieda aus der hohen Kammer herab Niedergerungen war ihr Zweifel Und wie getragen durch eine Göttin Kraft Schritt sie über den Hof Bertha lachte vergnügt, da sie ihm nahte Er erhob sich schnell vom Boden Wo er an einer großen Wurfschleuder hämmerte Und grüßte sie wie ein Krieger seinen Häuptling So freut mich's die Königin geschmückt zu sehen Das Licht des Antlitzes freut mich und der Goldschmuck auf der Brust Das Hochfest rühme ich, wo die Braut in so reichem Schmucke wandelt Denn lustiger fechten wir Knaben, wenn wir die Herren schauen, die sich wie eine Schlachtenjungfrau über den Krieger beugt Du aber höre noch vertrauliche Rede des Alten Eine gute Herrin warst du den wilden Knaben in friedlicher Zeit Du hast gesorgt für alle und warst stolz gegen jeden wie einer klugen Wirtin ziemt Auf das nicht ein dreister Blick und ein unziemlicher Scherz Der Metttrunkenen sich zu dir hinauf wage Jetzt aber, wenn dir's gefällt, zeige den Männern freundlichen Sinn Sprich gütig zu jedem Und teile reichlich den Vorrat, den du in Keller und Scheuer behütest Denn ich sorge nicht, dass uns Speise und Trank noch mangeln wird, solange wir fechten Und mancher schlägt grimmiger und wirft stärker die Waffen Wenn er unter seinen Genossen durch Med und ansehnliche Zukost geehrt wird Bisher haben wir nur auf die Räuber der Burgunden gelauert Diesmal gibt's Arbeit, von der auch spätere Geschlechter erzählen Irmgard reichte die Hand, die der Alte erfurzvoll fasste Für mich ist alles gekommen, wie ich es immer ersehnte, fuhr er fort Kurzes Feld und heißer Kampf und ich an der Schulter meines Herrn Nur, dass der Haufe so klein ist, der mit ihm über die Wallstadt schreitet, das macht mir Sorge Denn lieber zählt der Kriegsgott auf seiner Flur die Schocke der gemähten Männer als die einzelnen Halme Komm heran, Wolf, rief Bertha dem jungen Thüringen zu Du hast eine gute Art, mit den Weibern zu verkehren Und sie rühmen dich als Reigentänzer Darum sollst du als Frauenvogt wachen Führe die Weiber an, wenn sie die Steine vom Felsen rollen Und wenn sie die Eimer schwingen Gegen einen Brandpfeil auf dem Giebeldach Hebe die Felle der Rinder und Hirsche, die wir gesammelt, aus der Grube Und bereite das genetzte Leder über das Holzdach Denn als bester Schutz gegen Wurffeuer dient uns nächst dem Baumlaub das nasse Fell »Näher dem Herrn, meinte ich, zu stehen«, versetzte Wolf unzufrieden »Niemand wird dir wehren, zur rechten Zeit einen Sprung zu tun«, tröstete der Alte »Aber rühmlicher als du wähnst, ist dein Werk, denn ich merke, auch die dort draußen werden in Frauenweise darum kämpfen Ob dem einen oder dem anderen das Muß verbrenne »Du meinst, Vater, es wird ein heißer Tag für manchen von uns?« »Für manchen von ihnen, so ziemt sich zu reden«, versetzte Bertha »Sorge nur darum, dass du als schmucker Knabe den hohen Schicksalsfrauen gefällst« »Nicht an mich, dachte ich«, antwortete Wolf und blickte über die Schultern nach dem Hause »Sieh nicht rückwärts, ist Gesetz im Männerkampf »Alles, was hinter dir wandelt, mag für sich selbst sorgen, nur die vor dir sind, darfst du sehen« Als Wolf die Bündel der nassen Felle mit einem Seile auf das Dach ziehen wollte, stellte sich Frieda zu ihm und begann spöttisch »Zur rühmlichen Dienst bist du erkoren, übel riechen die Teppiche, welche du über uns bereitest« »Wirst du der Kämmerer, der uns Frauen beschützt, so bleiben die Feinde uns willig zehn Schritt vom Leibe und heben die Nase abwärts mit Grauen« »Wäre ich Häuptling«, versetzte Wolf ärgerlich, »ich stellte dich über das Tor vor allem Heere, auf das du den Feinden durch scharfe Worte das Herz verwundest. Hilf mir die Leiter im Innern des Saales zu der Dachluke heben und halte die Seile, damit ich oben die Felle löse« Willig folgte Frieda seinem Rat und als er alles gebreitet hatte und von der Höhe herabkam, sah er sich in dem leeren Raume um und gab ihr schnell einen Kuss. Frieda sträubte sich nicht, sondern zog plötzlich ein Band hervor und sprach »Halte den Arm, Wolf, dass ich mich dir verbinde. Schauen wir morgen den Abend, so will ich dir angehören als dein Weib. Oft war ich widerwärtig gegen dich, heut sage ich dir, dass du mir lieb bist und kein anderer.« Sie band ihm den Arm, er aber rief »Den Zorn der Königin will ich rühmen, der meiner Distel den Stachel nahm.« Sie küßte ihn herzlich, dann riß es sich los und sprang zu den Mägden. Unter der Mondsichel trieben wieder die Wolken dahin, wilde Gestalten, Menschenleib und Pferdegebein, bald von gelbem Lichte umsäumt, bald kohlschwarz in grauer Dämmerung. Aus dem Idisbach wand und ballte sich der Nebel und stieg aufwärts gegen den Ringwall und die Burg. Tiergeschrei und Menschenstimmen schallten um das Burgtor, auf den Pfaden aus der Tiefe führten die Dorfleute Rosse und Rinder und die braunwolligen Schafe. Mit dem Lindenschild schritten die Männer und trieben mit dem Speer die Herden zur Eile, hoch bepackt mit Hausrat eilten die Weiber und Kinder. Gramvoll war ihnen der Weg zur Höhe, denn wer sich rückwärts wandte, der sorgte, ob er auch in den Hof, den er sich jüngst gebaut, lebend zurückkehren, oder ob der Hof selbst in Flammen lodern werde. An der Sperre des unteren Ringwalls drängten sich die Flüchtigen, und der Vandale, welcher dort den Zugang hütete, musste anweisen und schreien, dass sie in dem Dunkeln nicht vom Pfade wichen, der zum Tor führte. Auf dem Gipfel füllte sich der Burgraum mit Menschen- und Herdenvieh. Die Rinder brüllten, die Rosse fuhren wild umher, und die Weiber drückten sich mit ihren Bündeln an den Holzball. Aber Bertha mahnte die Männer, die Hoftiere in Reihen zu stellen, die Schafe mit einem Pferch zu umschließen. In der Mitte des Raumes flammte ein Feuer, dort brodelten die Töpfe für die Darbenden, und der Schenk zapfte den durstigen Bier, das sie reichlich begehrten. Bertha schritt von einem der Männer zum anderen, bot ihnen würdig wie in friedlicher Zeit den Gruß, fragte nach der Meinung und prüfte dabei verständlich ihre Zahl und den Mut. »Was säumen die Nachbarn vom anderen Ufer des Bachs? Wo sind die armfesten Bauern vom Ahornwald und dem Finkenquell?« rief er dem Thüring-Balthard zu. »Hat den Mawingen der weiße Nebel den Sinn geblendet, dass sie den Schrei des Türmers nicht hörten und den Feuerschein nicht sahen?« »Langsam regten sich ihre Glieder«, versetzte Balthard bekümmert. »Herdenvieh und Karren sah ich abwärts treiben zu ihren Heiligtümern im Walde. Sie werden nicht eilig sein, Rosse und Kinder zu verlassen. Dennoch wäre ihnen Eile ratsam, denn im letzten Zwielicht zog eine Schar vom Norden her den Bach entlang, Schilde glänzten und Eisenkappen. Und ich arg wöhne, es sind die wilden Knaben der Königin, welche in den Höfen jenseits ein Nachtlager suchen.« Auf dem Pfad aus der Tiefe sprengte ein Reiter heran. Wild fuhr er auf schaumbedecktem Ross durch das Tor und winkte im Jagen dem Alten zu. »Ratgeiß«, rief dieser, und eilte ihm nach zu dem Saal, wo Ingo mit den Ältesten der Dorfgenossen die Meldung der Krieger empfing. Der Bote sprang grüßend ab. »In hellem Haufen drangen die Königsknaben durch unsere Mark. Es ist ihr ganzer Schwarm, dazu mannendes Theodulf. Mühsam entrann ich über die Berge, nachdem ich das Strohfeuer entzündet. Sie aber halten sich hinter den Bäumen im Tale, denn schwerlich sind ihrer mehr als hundert Schilde.« »Sahst du die Königin?« »Außer Theodulf nur den alten Räuber Hadubald.« »Warf Frau Gisela keine größere Schar in die Sättel,« sprach Bertha verächtlich, »so mögen wenige ihrer Treuen den heimischen Trinkkrug widerschauen.« »Dort naht einer vom Main, der andere Gäste meldet,« versetzte Ingo. Walbrand der Vandale stob heran. Als ich mein König gen Süden durch den Kieferwald kam, um über die Landesmark zu spähen, da hörte ich auf dem Saumpfad klappern der Schilde. Ich barg mein Ross und wand mich zu Fuß durch das Dickicht. In langem Zuge kam's heran, ein Heer der Burgunden aus drei Haufen geschart, Fußvolk und Reiter. Neben dem Führer ritt ein fremder Gesell, ein Römer war's von der Leibwache des Cäsar, die man Protektoren nennt. Ich erkannte den Helm und die Rüstung und hörte sein Lachen und römische Worte. Sorglos warteten sie heran im Sande, ohne Vortrab und Speer, ganz sicher des Sieges. Mit wenig Begleitern hätte ich ihnen Grauen erregt. Aus dem Dickicht brüllte ich gegen sie, wie der Nachtrabe brüllt. Da hielten sie erschreckt an und sahen durch die Bäume nach den Wolken. Ich aber warf hinter den Stämmen hervor meine Waffe gegen den Römer. Der Held fiel in den Sand und stöhnte, sie aber schrien laut auf, und ich entsprang in das Dunkel. Ich hoffe, ein übles Vorzeichen wird es ihnen. »Wir rühmen die Sorge der Königin«, sprach Ingo, »dass sie ein fremdes Heer gegen meine Mannen in Harnisch ruft. Traute sie dem guten Willen der Thüringe so wenig, dass sie ihr Heimatvolk zum Schwert Tanzelud? Wo scheuchtest du ihre Helden durch den Sang des Vogels?« »Auf halbem Wege zwischen hier und dem Main«, antwortete Walbrand. »Ich sah noch, wie sie zur Nacht lagerten. Spät erwachen die Burgunden. Wenn sie sich auch eilen, stehen sie doch nicht, bevor der Morgen warm wird im Tale. Pferdetritte merkte ich unten im Nebel jenseits des Baches.« Ingo winkte ihm Entlassung und sprach zu Bertha, »Sorge, mein Vater, daß alle schlafen außer den Wächtern, denn morgen werden sie Augen brauchen, welche fest in ihren Köpfen stehen und geruhte Glieder. Halte gute Wache am Tor, damit nicht unter dem flüchtigen Anzug ein Feind zuschleiche. Im Morgenlicht sammeln wir die Bauern und zählen die Häupter. Die Schar wird klein für den Ring. Wir aber kämpfen um das Leben und jene dort um Kargebeute. »Zum letzten Mal, bevor wir uns den Kampfzorn weihen, sei in Frieden gegrüßt, mein Vater. Daß sie uns flüchtige Männer großer Volksrüstung wertachten, darüber lachen wir heut, und dafür danke ich dir, du Treuer.« Der Morgen graute. Die Wolken trugen blutroten Saum und bargen die Sonne. In der Ringburg erhoben sich die Schläfer von der Erde. Die Männer rüsteten sich zum Dienst für den Kriegsgott, den Erbarmungslosen. Sie salbten und sträubten ihr Haar, daß es rötlich starrte, sie legten um Arme und Hals die Ringe von Bronze und Gold, sie zogen den Gürtel am Leibe fest, daß der Schritt Behänder sei, und der Schwung der Glieder gewaltiger. Mancher legte sein Hemd an von Hirschleder, mit Eisenschuppen bedeckt, mancher auch warf die braune Wolljacke von sich und öffnete das Hemd, damit man die ruhmvollen Narben auf der Brust schaue. Finster war der Blick der Krieger, wild ihr Mut und schweigsam ihr Tun. Denn unziemlich war im Dienste des Schlachten Gottes unnütze Rede. Bertha sprach zu Wolf, der sich neben ihm wappnete, einen dicken Goldring darbietend. »Lange habe ich das Prachtstück bewahrt, das ich einst als Königsgabe gewann. Nimm du es heut als Geschenk von deinem Gesellen, nicht ungeehrt sollst du den Speer schwingen an unserer Seite, damit die Feinde nicht sagen, seht, nur kärtlichen Lohn erwarb der Thüring an der Bank des Fremden.« Wolf streifte den Ring über seinen Arm, sah den Alten dankend an und antwortete, »denke auch, Vater, wenn du den Streit ordnest daran, dass ich nicht als Frauenvogt unter den Weibern bleibe, und zürne nicht, wenn ich noch eines sage, »Herrenfeind ist auch Mannesfeind, aber am fröhlichsten wird sich mein Arm gegen die Burgunden heben, die nicht von meinem Stamme sind.« Der Alte lächelte finster. »Unnütz bellst du, junger Brackhund, noch ist der Geruch des Blutes nicht in deiner Nase. Wenn der Tag heraufsteigt und die Wolken dort oben sich schwer zerballen, wirst du selbst deiner Sorge wenig achten.« Ende von Teil 20 Gelesen von Bernd Ungerer